You like seeing your mother in pain, do you? You selfish little So. So, läuft der Zeug da? Da läuft's nicht. Ah, scheint's läuft. Sali zusammen, Sali, Sali, Sali. So. Gut, also schauen wir mal, ob wir da in eine GTA Online Sitzung reinkommen. Wie geht's dir? Mir geht's gut, danke vielmals. Hoffentlich geht's euch auch gut. Ja, ich spiele online. Gratulation zu deinen 1000 Abonnenten, danke vielmals. Danke vor allem an euch für die Abonnenten. Ist der Timo G auch dabei? Der kommt später noch, hat er mir geschrieben gehabt. So etwa gegen die 9 sollte er auch kommen. Jetzt schnell schauen, habe ich da freies Ziel immer noch drin? Nein. So gut. Das ist ja gut, wenn wir da sind, weil dann kann ich noch das Auto verkaufen. So. Wo haben wir da? Mechaniker. Ich kann kurz das Auto anfordern, dass ich auch verticken kann. You need something, huh? One of your rides? Let me know. So. Oh shit, welcher ist es? Ich sag mal da I'll oben. get there as soon as I can. Sicher wieder der andere. Ins Casino gehe ich nachher gerade, ich tue nochmal schnell das Auto verticken noch. Ah, logisch habe ich den falsch bekommen jetzt. Verkaufe ich auch den schnell. So. Das Zeug wegkommt da. Wow. What can the best mechanic in LS do for you? Better than new. Oh nein, ich Idiot, das habe ich noch repariert. Na egal. So. So, da haben wir noch schnell kurz 650.000 gemacht. Oh. So, da. Und schon einzahlen. Gehen wir schnell ins Casino noch. Gut, 3 am Reden, bin ich eben noch nicht gewesen heute. Ah, das kann ich echt schon im Mech anrufen, oder ist es noch zu früh? What you need, boss? Some wheels? I can bring 'em round. Ah, wo habe ich den Terrorbyte, glaubst du, drin? Ah. I'll get back to it then. Logisch ist mein Töff wieder am Arsch, wie immer. Morse Mutual. I think we can do that. Hat mir wieder jemand den Töff geschissen, wie immer. I'm on the clock. What you want? Some wheels? So, ja, salut zusammen. Was für ein Bagger, oh, ein Rasenmäher. Ja, fast. I'll bring it to you. Schon als CEO registrieren lassen, so. Gut, also wir gehen mal ins Casino und gehen noch am Rädchen drehen. You Dass wir coolie? dort auch noch gewesen sind. Scheint es jetzt wieder einfacher, ein Auto zu gewinnen. Oder scheint es kannst du irgendwie zwei Autos gewinnen. Oh shit, voll die Panne. Ja, wir schauen mal. Ich habe irgendwie heute ein Video gesehen, wo anscheinend ein Update gegeben hat, dass jetzt ist es einfacher, ein Auto zu gewinnen. Kann ich mitspielen? Ja, falls du mir noch keine Freundschaftsanfrage geschickt hast, schickst du mir einfach eine. Da unten in der Videobeschreibung ist PSN, kannst du mir eine schicken und dann kannst du auch mitspielen. Mach eine Challenge, ein Strassenauto in mega geiles Auto. Also Strassenauto tunen in ein anderes Auto. Gut, ich möchte jetzt, ehrlich gesagt möchte ich jetzt zuerst ein bisschen sparen, weil ich möchte mir unbedingt mal noch eine Yacht kaufen. Ich habe immer noch keine Yacht gekauft. Ich mache nachher eben noch schnell noch gerne ein bisschen Glitch, um das Auto zu verdoppeln. King Castle völlig #abgehoben, der Dude. Genau. Got some extra chips in your pocket or on your shoulder? Indulge yourself at the casino store, where the latest fashions are available. Wenn ich die Anwendung schließe, würde es mir den Stream abschalten. Aber es ist eh nicht so schlimm, wenn ich das Auto nicht bekomme, weißt du. Daher. Was ist die Name? Der Name steht unten, der PS, steht unten in der Videobeschreibung drinnen, der PSN-Name. So, drehen wir da mal eins. Das Update ist scheint noch nicht gekommen mit diesen zwei Autos, oder haben sie jetzt einfach nicht gesehen? Sie haben immer noch ein Auto. Ich krieg sicher schon wieder 20.000 Chips. Ja, egal. Oh Jesus, man hört mir sogar da noch in der Lobby rein am Moment. Man hört mir die ganze Zeit da noch rumlabern im Dings rein. In der GTA Online Sitzung. Die werden auch gedacht, ey, was ist denn das für einer, ey? So. So. Voilà. Gut, sprinten wir halt da wieder raus. Ihre Pair, salut. So, also, da gehe ich jetzt schnell kurz das Auto go glitchen. Jemand hat geschrieben, es ist gepatcht worden. Probieren wir mal, ob es wirklich gepatcht worden ist. Oh nein, wir sind ja in einer Offline-Sitzung zuerst. Ich muss schnell kurz, ja, ich gehe schnell kurz meine Basis rauf. Basis, was laber ich? Dings meine ich, denke ich. Bunker. Ich muss schnell kurz noch den Zielmodus ändern, sonst kann ich den Glitch gar nicht machen. Der Töff ist irgendwie gar nicht so schnell. Also das Auffliegen geht immer so langsam. Oder es geht so lang. Glückwunsch noch einmal zu der 1K. Ja, danke vielmals. Ist heute noch relativ schnell gegangen, weil heute Morgen, ich glaube, es irgendwie noch so 900, 984 oder so etwas. Und da ist es doch noch relativ zackig gegangen, dass ich da noch auf 1000 raufgekommen bin. Und jetzt tue ich dann noch das Ding noch schneiden, das Best-of, das ich noch angekündigt habe, dass ich das mache. Wird aber wahrscheinlich noch ein paar Tage gehen, bis ich es fertig habe. Ich müsste eh noch das Video für morgen schneiden, ich habe noch nicht geschnitten. Aber mache ich wahrscheinlich morgen Morgen noch schnell. So, ich gehe schnell in den Offline-Modus zurück, weil ich muss schnell kurz den Zielmodus einstellen. Wo haben wir es da? Einstellungen? Freies Zielen, hä, so. Haben sie den Account geresettet? Also bespannt worden oder einfach haben sie dann einfach nur zurückgesetzt? Ah ja, habe da Freundschaftsanfragen bekommen. Eine Sekunde. Nehmen sie gerade an. Du, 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 du. Habe ich auch noch eine bekommen. Was ist denn das für eine, wo mir da eine Anfrage geschickt hat? Aha. So, gut. Also, dann schon wieder CEO. Jetzt ist natürlich mein Töff da unten gespawnt. Voilà, genau da will ich die Luftboxen, mache ich immer gern. Also ich habe jetzt eine Freundschaftsanfrage angenommen von jemandem, aber ich weiß nicht, wer es war. Hopp, hopp, hopp. Also ihr könnt mir einfach joinen, es ist eine Freundessitzung. Sollte eigentlich gehen. So. Ich kurz das Auto mitgehen. Raus mit dir. Der Typ kann mich treffen, also das ist nicht zu aufregen. Und ich bin ich genug weiter weg, aber es sollte, glaube ich, schon länger. Du nimmst doch über Elgato auf, oder? Du könntest rein theoretisch über den Laptop streamen. Mit Facecam etc. ist ja auch ein bisschen einfacher für dich. Ja, das Problem ist aber, ich habe noch Game Capture HD. Die ist etwa 8-jährig, das ist noch eine uralte. Das Problem ist eben dort, wenn jetzt jemand mal in die Party reinkommt und du willst den Chat aufnehmen, geht das gar nicht mit der. Darum, ich müsste zuerst eine neue kaufen wieder. Und darum mache ich es zuerst jetzt halt mal da drüber, weil es funktioniert ja eigentlich auch. Was soll ich jetzt machen da? Nein, nicht der, sondern da, der, da, da. It's coming at you. Okay, I got stuff to do. Han, aber ich wäre wahrscheinlich auch schon bei 2 Milliarden gereset worden. Han schon viel glitcht, okay. Also bis jetzt ist bei mir zum Glück noch nicht passiert, ich mach's einfach mal, wenn es mich halt nimmt, dann, ja, dann nimmt's mich halt. Aber ich verkaufe sehr, sehr wenig Autos eigentlich. Kannst du Anfrage annehmen, kann ich sie joinen, dann selber, du musst warten. Es geht ein bisschen heim, salut. Also ich habe, glaube ich, keine neue mehr, nein. Ausser Janis, schreib mal schnell kurz deinen Namen, also deinen PSN in den Chat rein. Weißt du, ich habe da noch mehrere Anfragen von Leuten, die ich gar nicht weiß, wer das ist. Ja, in PSN Chat rein, was laber ich in den Chat einfach so rein. So, das Auto ein bisschen kaputt machen da. Aha, easy. Eins, wo der Chat da ein Glitch war. Aber man weiß ja nie. Shit, habe ich noch einen RH8 in der Basis? Ah ja, schick nur im Fall, wenn du willst. Ist kein Ding. Ich muss schauen, ob ich überhaupt noch ein Auto habe, wo ich kann, wie sagt man, verwenden schlussendlich für den Glitch. Ah, einen habe ich noch. Gut. Gut, dann muss ich schon kurz raufkumpen. Geht's echt jetzt wieder? Ja, jetzt geht's wieder. Jetzt muss ich doch schon kurz schauen bei den Communities, ob ich jemandem joinen kann. Ah, über Rockstar Games. Aha, ja gut, da muss ich nachher schauen. Hast du kein PS oder was? Hä? Bin ich keine Community mit denen? Haben sie mir rausgeredet? What the fuck? Ah ja voll, bin nicht mehr drin. Strange, strange, the shit. Schon wieder einer joinen da. Wer nehmen wir da am besten? Immer so am besten sind so die mit einem Fortnite-Skin. Da. Yes, gerade eine verwünscht. Sehr gut. Ah, du bist auf PC, ah, okay. Ich nehme sie nachher an. Wir müssen ein bisschen anmelden bei Rockstar Games wieder und so irgendwie kennen, weil sie das Passwort eh nicht, von dem her. So, gut, versuchen wir mal den Glitch da. Eben funktioniert. So, schon raus da. Okay, das scheint mal noch zu funktionieren. Dass meine Controller noch funktionieren, so oft wenn ich die X-Taste behämmere, Mann. Wo habe ich ihn? Ah, dort hinten. So, also, jetzt gehen wir da mal rein. Versuchen wir es einmal. So, sieht gut aus bis jetzt. Ich habe noch eine Frage. Willst du Ah, Moment kurz, ich muss schnell den Bus noch holen. Ist immer ein bisschen schwierig, wenn du musst, oder wenn du willst gamen und gleichzeitig noch Zeug lesen. So, wir mal schnell zum Bunker und das hat das eigentlich gleich funktioniert hat da noch. Was schreibst du da? Hey, nur eine Frage, willst du den Botgun machen? Kann ich 1 Million Mal machen. Hä? Also ich wieder grüßen, mache Mission mit der Sniper. Sali Marco, Mission mit der Sniper. Also wenn so eine GTA Online Challenge meinst, die ich damals gemacht habe, das habe ich ja schon gemacht, das Video habe ich schon hochgeladen. Hoi Kasel, wie geht's? Jan, super, danke dir. Ah, da haben wir schon etwas. Salut. Botgun Glitch, im Fall, ich kenne den nicht. Ich kenne nur gerade den Glitch, den ich da gerade mache. Hast du Interesse an der HD60S? Oder schon kannst du das? Ja, kommt drauf an, wie viel willst du noch für die? So, also der Glitch ist gegangen, das Auto wir machen verdoppeln. Wie sieht es aus mit dem Gewinnspiel? Ja, aber das Video, das tue ich noch, muss ich noch schneiden. Ich habe erst ein bisschen angefangen, aber es ist doch ein bisschen schneller gegangen, als ich gedacht habe. Da wird wahrscheinlich etwa, denke ich mal, übermorgen plus minus rauskommen. Kriegst pro Tag 1 Million. Ja, aber wenn ich jetzt da die Dings verkaufe, die Easys, kriege ich 1,2 Millionen über. Und ich kann zwei von denen verkaufen im Tag. Lohnt sich ja dann nicht. Also schon mal GTA 4 gespielt? Ja, das habe ich auch durchgespielt. Das normale GTA 4 und Ballad of Gay Tony habe ich noch gespielt und das Lost Dem habe ich noch angefangen, aber habe die Story dort nicht so gut gefunden. So, jetzt muss ich da schnell kurz schauen wegen den Autos, die ich da habe, beziehungsweise ich muss neue RH8 haben, zum Klonen da. So. Schauen, wie viel das ich nachher kaufe von denen. Ah, okay, dann noch mehr. Hä, wie viel kann ich von denen noch kaufen? Sollte man wahrscheinlich noch die Sultans verkaufen, von denen habe ich aber auch zu viel. Ah, jetzt habe ich genug, okay. Michi Brot, ich habe es schon gelesen, keine Angst. Gegen ein Braufrisch ist easy. Nein, komm, kannst du sagen, wie viel das willst. Überleg's mir einmal. Weil eben eigentlich, so Stream ist voll easy. Geht gut eigentlich. Ich frage mich einfach überhaupt, mir doch eben, Game Capture HD macht eben nicht so ein gutes Bild. Ich weiß eben nicht, wie es bei den anderen dann ist. Wobei, wenn dann mal PS5 und so rauskommt, wäre es natürlich schon dann interessant spätestens. So, ich mache noch mal schnell kurz einen Glitch. Und dann können wir sonst gerne mal noch etwas machen, wo ich dann auch mitgamen. Kann man mitspielen? Genau, ja, also mitspielen können ihr einfach eben unten in der Beschreibung ist PSN von mir, da könnt ihr mir eine Freundschaftsanfrage schicken und dann nachher könnt ihr joinen dann. Wer ist dein Lieblings-Formel 1-Fahrer? Momentan, ich würde sagen jetzt, also schon länger, der Daniel Ricciardo. Schickt dir morgen Freundschaftsanfrage. Ja, kein Stress. So, das Auto da wieder kaputt fahren. Du noch ein Auto schnell glitchen und dann können wir schon mal Rennen fahren und dann können die, die hier im Chat sind, auch noch gerne mitkommen oder mitmachen dann. So, also, ich porte mich nochmal rauf da. Du kannst aber 3 Millionen kriegen. Jetzt hast du vorher gesagt, du kannst 1 Million pro Tag bekommen, jetzt ist 3 Millionen. Ja, ob ich jetzt 2,4 Millionen bekomme oder 3 Millionen. Also um die, sorry, da tun jetzt ein bisschen abgehoben, aber um die 600'000 kommt es also auch nicht mehr drauf an. Gut, jetzt habe ich fast verschlafen da. So, steigen wir nochmal da so eine RH8 rein. Okay, den habe ich nicht einsteigen, aber egal, nehmen wir halt den. Was das Liebe was anbelangt, ist Twitch schon viel weiter. Finde ich eigentlich mega schade, dass man bei YouTube so wenig kann machen kann. Ja, also ich streame ja eigentlich nur auf YouTube einmal, weil halt da einfach wahrscheinlich größer ist, als so mit mehr Leute zuschauen. Weil auf Twitch habe ich auch schon gestreamt, einfach noch nicht so viel, aber er hat auch schon mal ein bisschen gestreamt, aber jetzt sind eben nur so 2, 3 Meistens am Schauen gewesen. Kannst du mir für die Pacific Bank Heist helfen, bitte? Also wenn der Raubüberfall selber hast, schon, aber Vorbereitungen, muss ich ganz ehrlich sagen, habe ich gar nicht so Bock. YouTube Problems, wirklich. Die Verkaufsbank geht nur 24 Stunden. So. Also, ja, wir machen jetzt nachher mal schnell kurz Rennen und eben der Timo sollte ja dann eigentlich auch jetzt demnächst mal noch einmal kommen. Und dann können wir mit ihm zusammen auch noch zocken. Irgendetwas ist explodiert. Was hast du für Spiele auf der PS4? Ich habe das COD drauf noch, das Modern Warfare. Eben GTA 5, Red Dead, GTA San Andreas. Was habe ich noch drauf? Schon noch ein paar Sachen. Aber ich weiß nicht gerade alles auswendig, weil ich spiele eigentlich nur GTA 5. So, also wir machen schon mal jetzt ein bisschen Rennen noch, bis der Dings kommt, der Timo. Und würde ich mal sagen, wo haben wir da das Rennen? Ah, da. Das mache ich etwas machen. Ja, aber ich schicke gerade schnell allen eine Einladung für da rein. Und dann machen wir da ein bisschen ein Rennen noch. Rahmen erlaubt, ganz wichtig. Was haben wir wollen? Da Verkehr, Verkehr, Verkehr. Da Ding mal aufhauen. So. Janik, kriegst du mir eine Freundschaftsanfrage da unten in der PSN inne. Da unten in der PSN, was laber ich immer? In der Videobeschreibung meine ich. Oder hast du mir da eine geschickt da schon? Und ich habe sie nicht gesehen. Ja, es ist du dort. Ja, Mann. Die Uli Maurerei verrecken, Mann. Uli, kannst auch kommen. Der Timo kommt später auch noch. Spiele suchen muss ich dann noch schnell kurz auf veröffentlichen umstellen. Hä, wäre noch von Vorteil. Du, du, du. Kommt Simon auch noch? Nein, Simon kommt heute, glaube ich, nicht. Also wir müssen noch fragen noch einmal, aber ich glaube, sie kommt heute nicht. Seran, was hast du geschrieben? Kann ich dir die Party lassen? Aha, ja warte, Moment, ich schicke dir gerade eine. Eine Sekunde. So, wir sind noch Seite. Moment, Moment, Moment. So, fahren wir mal da das Rennen. Sali Samuel. Was, wo siehst du einen Sport, aha, wo siehst du einen Sportwagen? Der meinst du den Banshee oder so? Der ist ja kein Sportwagen. Hallo? Sali. Moin moin. Bist du auch im Rennen oder nicht? Nein. Ich bin erst jetzt GTA reingekommen. Ah, okay, alles klar. So, hoppla. Ist das das Rennen, das auf der ganzen Map geht, oder? Genau da, wo wir alle so lieben. Mhm. Wow. Das ist mega geil zum Rammen und so. Wow, shit. Holy shit. Ah, schau jetzt, der Timo hat mir gerade geschrieben, wir wären daheim. Oh, schaffe ich das jetzt schreiben und gleichzeitig fahren? Hoffentlich. Muss ich schnell Timo Einladung schicken. So. What? Ich hab einen Checkpoint verpennt. Geil. Guten Morgen. Wann hast du nochmal am Mittags gestreamt gehabt? Vor 2 Tagen. Ist das, Ja. glaub ich, etwa. Dort hab ich schon gehabt, dort war mit Stream schauen. Ja, um 11 Uhr über den Mittag rein. Also Eigentlich kann ich beziehungsweise schon wieder schauen, aber ich habe Mittagsstunde gehabt, das ist Katastrophe, Mittagsstunde. Ah, jetzt ich wollte schreiben, dass die Einladung geschickt habe. Guten Morgen. Guten Morgen. Hallo. Und herzliche Gratulation zu 1000 Abonnenten, du Sieg. Hey, danke vielmals. Heftig, Mann, heftig. Wir sind ja schon in einem GTA-Rennen drin. Der Uli Maurer ist auch so im Stream, ich tue dich schon mal vorwarnen. Er hat schon gefragt, wo du bist. Okay. Nein. Oh. Ich muss grad schnell meinen Stream noch anwerfen da. Ich wollte eigentlich grad anschmeissen, dann hast du eine Einladung geschickt. Jetzt kann ich alles noch mal eingeben. Das ist ein bisschen blöd gemacht auf der PS. Ja, das muss ich mal eintöckeln, ja. Ja. So. Dann wollen wir da mal. Oder auch nicht. Ich hoffe einfach, mein Internet verhebt ein bisschen heute. Weil irgendwie habe ich heute den ganzen Tag schon ein bisschen Probleme gehabt. Swisscom. Swisscom sei Dank. Hast du Swisscom? Ja. Hast du gsi. Ja, obwohl die anderen Internetanbieter, die sind auch nicht viel besser. Ja, mal bei mir schon. Außer du hast eine gute Leitung. Yep. Ja, war ich 400 Mbit. Eigentlich. Aber Das ist schon das, was rauskommt. Nein. Auf der PS habe ich zuerst mal geschaut gehabt. Auf der PS habe ich irgendwie 48 gehabt oder so. Hure komisch. Aber auf dem PC habe ich amigs etwa so um die 350 oder so. Aber du hast die PS schon mit Kabel verbunden, gell? Ja, das schon. Mit Langkabel. Dass es Langkabel ist, vielleicht etwa, sage ich mal, etwa so 1,5 Meter, wenn überhaupt lang. Also das ist ein kurzes Kabel, also. So, und wir wären auch bei mir online. Herzlich willkommen. Ich hab mich heute bei dem Video kaputt gelacht, also. Salut! Ab welchem? Dort, wo ist er mit Mercedes gekommen? Aha! Ich schreibe unten in die Kommis, Mercedes Cap fährt aber BMW. Oh shit, ich sollte aufhören, den Chat lesen und gleichzeitig fahren. Ja, das Problem kenne ich. Darum verliere ich gegen dich. Ja! Ja. Ah ja, willst du mir heute noch eine Super Lektion Ausrede. erteilen wieder? Ja, heute wird eine Lektion erteilt. Der Ding ist auch online, der Bruno, der kommt auch noch. Ja, die wären auch online, der Bruno und der Lokito, aber die sind, glaube Ja, ich, in der Sandra, es Mission. hat wirklich ein Internet von 935. Sonst kannst du mir gerne mal eine Einladung schicken, wenn du hast. Also, mach ich doch. Wer hat, glaub dir vorhin eine geschickt, oder? Wer, der Bruno? Ja. Keine Ahnung. Ja, Dings haben mich ausgeschaltet, Benachrichtigungen, weil manchmal ist es immer so, wenn ich am Aufnehmen bin, schreiben mir irgendwelche Leute und danach blenden sie mir immer ein und dann muss ich es ausblenden lassen und das ist mir zu mühsam, dann habe ich alles ausgeschaltet. Das ist Zum nicht Beispiel. automatisch. Nein. Wenn, Nein, du musst, capturen du musst tut es nicht. einstellen. Ja, okay, weil bei mir tut es immer automatisch, wenn Benachrichtigungen kommen von Einladungen und solchen Sachen, ist es automatisch. Ja, also beim Stream schon, da tut es mir auch ausblenden, also da tut es Aber in verpixeln. der Aufnahme nachher. Ja, dann wird so ein schwarzer Rechteck da oben eingeblendet. Ja. So. So. Aber wenn du ein Video machst, nicht. Genau, dann eben nicht. Jetzt habe ich die ganze Zeit gedacht, mal, von wo kommt die Musik, die ich da noch irgendwo höre. Habe ich noch den Stream irgendwie? Und dann habe ich Shit. gemerkt, dass es aus dem Game selber ist. Jetzt sagst du Hasel. gerade die Musik, jetzt habe ich da die Musik noch drin gehabt. Ja? Warte, ich muss das jetzt schnell suchen, wo das. Der Uli Maurer hat vorher hat ein bisschen gecheckt, aber nachher hat der Impact Mibrot geschrieben, Uli muss bisschen, muss, Uli Muli bisschen abgehoben, dass er nicht antwortet. Ja, der Uli, ey, der soll jetzt da nachher kommen. Das Timo ist jetzt auch da, das ist sehr gut, dann wird's wieder lustig. Ja, dann gehen wir bis spät in die Nacht. So. Jetzt mute ich mich noch heute. Schnell eine Instagram-Story aufnehmen, das muss niemand wissen, wie viele Versuche sie brauchen für das. Also wenn es länger als 10 Minuten geht, weiss ich schon, wie lange das gebraucht Nein, nein. hast. Nein. Das geht schnell. So. Ey, was ist Irgendwie mit den haben die- NPCs in GTA 5 los, ey? Hä? Sind die betrunken auf 5 Promille oder was? Was wär? Die NPCs in GTA 5 Online? Aha, ja, manchmal schon. Oh ja, zieh einfach über, Kollege. Ja, die Zeit weißt du über bei mir. Was würde jetzt auf dieser Seite geäuft gesehen, Kollege? Hä, was ist das für ein Geräusch da bei mir? Oh mein Gott! Das ist knapp gewesen. Ey, was machen die, Mann? Ah, es schifft. Ah, das ist das Geräusch. Am 11. Juni ist die Präsentation von PS5, gell? Ja, du, das habe ich mir schon vor einer Woche schon dick in den Kalender reingeschrieben, wo es eigentlich an einem anderen Tag noch geheißen hat. Aber verständlich, wieso das es verschoben haben. Aber jetzt freue ich mich schon drauf. Aber ich glaub, sie zeigen keine Konsole, ich glaube, sie zeigen nur Games. Weiß man nicht, weiß man nicht. Ich bete dafür, dass sie einfach eine hure Bombe lassen platzen. Dann heisst es, jetzt kommt GTA 5. Also, so ein kleiner Trailer. Also GTA 6 meinst GTA 6, ja. Du? Ja, wir bringen Schicken das PS5 dazu. raus und wir bringen GTA 5 noch raus, geil! Voll am Feiern, ey. Aber GTA 6 wird später rauskommen als PS5. Ja, etwa Ja, das safe, 2023 oder so. aber es wär so eine typische Rockstar-Aktion. GTA 5 haben sie ja mal ursprünglich auf einer PS-Präsentation angekündigt. Ja, und GTA 4 haben sie auf der Xbox-Präsentation angekündigt. Genau. Wäre schon geil, ich würde es Das wär feiern. Weißt du, also nicht, dass man irgendwie nachher schon etwas mehr wüsste, aber einfach so, dass es mal offiziell bestätigt wäre. Das wär So ein mal- kleiner Teaser wäre nice. Ja, so einfach nur so 2 Sekunden GTA 6 coming soon. Boom, fertig. Coming soon 2023. Ja. Oha, 3 Jahre, Kollege. Ja, das wäre normal, ist Rockstar. Dort hätte ich schon lange aufgehört mit Gamen. Also ich hab gemeint, nicht wegen dem Game, sondern im Real Life im Hintergrund habe ich einen gehört. Ja, es kann sein, dass du vielleicht mein Laptop noch gehört hast vorher, weil ich die Lautsprecher meistens ein bisschen zu eingestellt habe, dann gibt's immer das Echo. Bro, lieber Swisscom als Sunrise. Oh Gott, Sunrise in letzter Zeit gefühlt Internet aus 1940, ja, wo man noch Bambusleitungen gelegt hat. Ja, das ist. Quickline, beste. Kannst jetzt Dort auf die davon regionalen Anbieter. Regionaler Anbieter. Ja, Janis. So, sowieso noch schnell ein paar Einladungen verschicken da. Wir sind in meiner Rennen. Der Bruno ist nicht online bei mir. Ja, er tut sich offline stellen amigs. Janis, ich habe im Fall immer noch keine Anfrage von dir. Also ich habe keine neue Freundschaftsanfrage drin. Timo, willst du auch gerade ins Rennen kommen oder willst du etwas anderes machen? Ja, hau noch mal raus. Also. Wir müssen einfach unser Golfturnier noch machen heute, Junge, gell? Ah, ja, sicher. Es ist deaktiviert, du musst mich einladen. So, nein, jetzt verschicke ich Einladungen da nochmal im Rennen da. Boah, da läuft so ein geiles Lied, wo ich gerade wieder fette Copyright bekomme. Was läuft für ein Lied? Wie heisst's? Scheiße, ich weiß nicht mehr den Namen. Auf Nonstop Pop, Mann. Ja, jetzt ist es gerade Mach's noch einfacher und erwähne noch den Titel. Es läuft gar keine Musik. Ja, was ein Ehrenmann. Hey Flexu, guten Morgen, schön bist du wieder da. Ich habe eine Einladung bekommen, ich habe gar nicht bekommen. Ja, ich sehe, ich bin im Ladescreen. Wie ich den Ladescreen GTA 5 liebe. Der ist top. Rebel Radio. So. Weißt du, also ich kann ja den Bruno mal probieren einzuladen. Ja, mach mal, ja. Meine Freunde. Freundesliste. Prinzipiell ist alles Swisscom, Sunrise Salt etc. sind alle bei Swisscom untergemietet. Das ist Also, alles Müll. Ja, wenn du eigentlich ein Sunrise Internet bestellst, hast du nachher eigentlich eine Leitung von der Swisscom, weil die Swisscom alle Telefonleitungen gehören. Das ist ja so. Ich habe früher mal Ja, auf das, bei der alles Swisscom gleiche Müll. gearbeitet. Das gleiche Müll. Meins Ja, läuft ich eben irgendwie über die Fernsehleitung, darum, das ist hure geil. Ja, bei den Dings, bei den so Quickline und Signet und all das, was es noch gibt, das läuft über die UPC, weil die über Kabel kommen. Über den TV-Anschluss und die anderen kommen über den Telefonanschluss. Genau. Oh mein Gott, was für einen Namen der hat. Hast du Einladung geschickt im? Ich probiere es gerade, aber er ist immer noch nicht online. Okay. Am Logit habe ich jetzt von eine geschickt. Jungs, könnt ihr 10 Sekunden warten? Ich muss. Es geht ja eh 50 Sekunden. Könnt ihr schnell 10 Sekunden warten? Ich muss schnell etwas zum Trinken holen, sonst verdunst ich noch. Dann mach das mal, gescheiter. Nicht, dass du uns noch wegstirbst. Zuerst der Aargauer, der dich wieder sterben. Hey, kaum hat er 1000 Abos, hebt er ab. Genau. Ich komme da nicht mal nachher mit Kommentaren lesen, wo sie da schreiben. Warte mal, hey, ich bin auch wieder mal da. Katzen-TV Sali. Wie man es gutes Internet. Ja, was läuft? So Jungs und Mädels, ich bin mal ein bisschen am Zocken. Durchblieb, haut rein. Okay, yo. Am schlimmsten sind die NPCs, wenn sie mir. Ich also Fahrzeughaus. Sali, moin. Oh fuck, das war knapp gewesen. Gerade noch nochmal neu starten. Zeit. Kannst du grüßen? Scarface, Sali. Nein, mich. Der eine will die ganze Zeit, dass du in die Party ladest. Kannst du in die Party laden? Kannst du in die Party laden? Ja, er soll seinen Namen sagen. Du hast jetzt 1000 Abos. Ja. Haben wir da noch? Ich habe immer einen mitgemacht. Amigo, welcher bist du, Mann? Also der Bruno oder Lokito sind noch etwas am machen, die kommen näher. Okay. Ja, du, dann fahren wir schnell da eins Rennen und dann tun wir halt schon golfen von mir aus. Ja, Oh klar. nein, bitte kein Golf. Oh. Wir können schon etwas im Casino machen, aber bitte kein Golf. Golf ist Leben. Ah, das ist der, der drin ist. Ja, ist gsi. Ja, ich So, schicke mir meine gerade schnell eine Damen und Herren. Einladung. Dann Jetzt nachher. schauen, wie ich den Aargauer fertig mache. Ja, ich Mach muss jetzt alles schnell, fertig. ich lade dich nachher, ich muss mich schnell konzentrieren, der Timo wird da wieder mich irgendwie abziehen, aber da wird eh nicht. Vielleicht ziehe ich euch beide ab. Ich habe Greta Thunberg Version Auto. So, haben wir da für den Gegner da? Rushing Ronnie, hey yo, Der was droht schon einer geht? So, also du aufhören Kommentare lesen während dem Fahren und mich jetzt einfach mal konzentrieren. Der nimmt zieht einfach den schon Benji. davon. Da, ich bin schon Erster. Ja, warte noch mal, Aargauer. Tschüss. Sack. Ja, danke schön. Scheiße, ich hab spät übergezogen, ich wollte ein bisschen die Türen zutun. Kennst du den Oh, Fast and Furious drei, zwei, Boss? Wow, der Hurensack. Oh. Das ist, die Aargauer können einfach nicht Auto fahren. Ich liege immer noch auf dem Dach. Die Aargauer können einfach nicht Auto fahren. Ronny, was geht? Wo bist du am Samstag, du Sackgesicht? Wow, Entschuldigung. da liegt auch einer so ein bisschen quer. Bin ich das letzte Mal, willst du mich verarschen? Ja, komm, das Rennen ist Wow. gelaufen. Was shit, ein da geiles sind zwei. Sieg. Da sind Ich habe ja zwei. gesagt, ich lasse dich gewinnen, weil du 1000 Abos Was hast. ein Ja, Ehrenmann. ist gut. Aber du bist jetzt eh gerade irgendwie Zweit oder so wahrscheinlich, weil es sind grad Hallo, beide Respawn, weggezogen. Respawn, Respawn, Respawn. Dankeschön. Nein, ich will den Aargauer da nicht gewinnen. Ja, moin. Was noch? Alle wieder gegen den Aargauer. Ich bin auch früher ein gewesen, jetzt nicht mehr. Verräter. Ja, nein, ich bin nicht sowieso Schiedel, ruf Polizei. Ah. Das hat nichts mit Federette Ich tu ein bisschen Der NPC-Autos NPC, rammen, um da ein bisschen Hindernisse euch in den Weg zu stellen und dass ich auch ein bisschen Geschwindigkeit verliere, dass wir können aufholen. Das wird dann gar ein bisschen langweilig in meinem Stream. Moin. Also wenn Greta Hey, Thunberg hey. hey und ich nicht aufhalte, dann weiß ich nicht. Ja, tschüss, ich bin nicht mal mehr auf der Strecke. Ui, Russian Ronny ist schon hier. Sali Timo, haha, Capital Beers. Du bist ein Gegel. Skybook, salut! Jawohl, er hat einen Unfall gemacht. Jawohl, jawohl. Wie, was soll ein Schluck? Hi, was geht? Ja, nicht Wartet sie probiert. der Uli Maurer auch mit? Nein, der Uli Maurer ist nicht drin, glaube ich. Zum Glück. Ei. Nein, ich brauche eine Berner Verstärkung hier. Ich habe vorhin einen Kommentar bekommen auf YouTube. Irgendwie, das das schnell überflogen. Geile Videos, aber Weg mit dem Berndeutsch. Aargauer, weg! Sicher nicht. Ja. Wow, der fliegt voll das Auto weg! Alter! What the fuck? Oh. Wow. Oh, Achtung. Wie viele Ronnies sind denn da? Hey, Timo, fuck, Frontale. Ja, Chat lassen ist nicht gut. Hey Timo, alles senkrecht. Ronny, bist du jetzt mit drei Kanälen drin, oder was? Oh, was ein Ehrenmann, mit drei Kanälen ist er drin. Ehrenbruder. Schau, der Aargauer wieder Ich habe mit schon 200 Kommentare in diesem Livestream. Geile Sache da, wow. Ah, Kassel, wenn du richtiger Aargauer willst werden, musst du Mercedes fahren. BMW bringt dir nicht so viel. Weißt du, ich wohne in der Region, wo es nur BMW-Fahrer gibt. Ja, dann ist gsi. Aber ich bin selber Ronny, BMW-Fan, weißt du? BMW ist so. Was ist BMW? Für Hast mich du ist. gehört? Keine Ahnung. Ja, weißt du, ich bin eh BMW-Fan, oder? Also ich bin Mercedes. Die Mercedes-Kappe, die ich habe, ich aber nur wegen dem. Das ist ja Formel 1-Kappe, weißt Ja, Ist ja AMG nicht, Petronas, das habe ich schon gesehen. Du? Genau. Ja, die Kappe habe ich aber cool gefunden und dann habe ich mir die mal bestellt, mal einmal. Vor etwa 2 Jahren ist das her schon. Das ist schon wüst schon. Timo, wo bist du? Ich meine, Ja, du hättest komm mich mal langsam. abzocken da. Ich weiß, wo er ist. Ja. Warte Hinter mal. euch. Ich bin Berner, ich fahre ein bisschen langsamer. Ja, Weißt du, ich hab jetzt extra gewartet, ich komme mal zu dir hinterher. Ja. Ein bisschen spielen mit dir. Klappt das eigentlich, dass ich während dem Trinken einfach fahren, einfach während dem Fahren trinken kann? Der Ronny, momentan bin ich die ganze Community. Hey, normal, wenn ich unangekündigt einfach so random heute den Stream Kasel. anwerfe auf Twitch. Ja. Du siehst ja so Alter, eine hol doch ab, Prozentzahl. Mann! Das gibt's doch nicht! Du siehst doch so eine Prozentzahl, wie viele Zuschauer von dir männlich, weiblich und oder wie alt sie sind, oder? Ja. Hast du da weibliche Zuschauer? Ja, ich glaube es irgendwie 25% oder so. Was? 25%! Ja, oh shit, wo fahr ich da durch? Wo? Ja, schau, sagt man wieder der Aargauer, hä? Aha. Schau jetzt, weißt Ah, du, gesehen, komm, schau ich mal auf den PC, was so abgeht. Fahr ein bisschen fast. Ich schaue die ganze Aargau, Zeit schau. auf dem PC. Ja, du fährst auch langsam, da könnte ich auch auf den PC schauen. Ich gebe Vollgas, warum geht die Scheisse nicht schneller, Mann? Du bist ein halber Drift-Auto, Kollege. Ja, normal. Ah, ich muss nachher schnell lesen im Chat und ich, kann's nicht. Ich muss mich schnell konzentrieren, Ja, kann nicht ich sein, dass auch. ein Berner von mir ist. Also ich kann das gleichzeitig. Der Luzerner kann das gleichzeitig, Jungs. Ja, der Luzerner. Da wo deine mitspielen, Jungs, ich lade, also ich tue ihn gerade FA nachher senden. Nach dem Rennen. Ja. Also gut, nachher wär wird's schon mal fast das wieder falsch Golfturnier. gefahren. Ja, das kann man. Oh, shit, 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 shit. Das Hallo? kann man. Ja, Nicht jetzt. zocken kann man. Einfach PSN am eingeschrieben. Kaso, wie viele Kollegen hast du eigentlich auf PS4 jetzt schon, weil du so viele Leute geaddet hast? Keine Ahnung, 104, 105 oder so etwas. Boah. Ja, was haben denn die Kinder für einen Boost, Kollege? Scheiße, jawohl. Einer hat Unfall gemacht. Der Aargauer wieder, der Aargauer wieder. Oh shit, hey, du hast da deine Frontstoßstange verloren. Oha, Kollege, Er er hat hat mein ihn Auto richtig kaputt gemacht. Abbau. Helvetia hat zahlt. Helvetia zahlt. Was, Helvetia Immobiliar, du bist am Arsch. Ja, AXA. Hey, schau, der ist schon wieder so Fahren wir da mal am nah, Mann. nächsten hinten nachher da vorne. Ey, wieso sind wir auf einmal alle so nah, ey? Das ist wegen Auffallen, der drin ist. Der Einspazit ist automatisch nicht so schnell. Ach du Scheiße. Ja, das sehe ich. Darum mit dem Rennen lohnt es sich zwar nicht, wenn du Erster bist, also erst gegen Schluss eigentlich. Ah, da macht er einen Oder du machst Selbstunfall. Berner Taktik und fährst die ganze Zeit mit Windschatten. Nein, das ist genau. Aargauer Hey, Taktik. hallo, was Berner Taktik? Simi und ich machen Und das weißt du, immer. Und dann fährt Ja, stimmt. er mir dann noch in den Arsch, anstatt mich zu überholen. Das ist einfach, weil er nicht kann. Wenn er richtig könnte Auto fahren, dann würde er mich überholen und nicht... Oh, mein Game. Jetzt bin ich wieder da. Wenn er richtig könnte Auto fahren, dann würde er mich überholen, ohne dass er mich berührt. Ja du, aber ich darf, ich habe ein Aargauer Schild an meinem Auto. Ja. Ich habe die Erlaubnis dafür. Das Wäre Video es vom jetzt Zeki wär's letztes jetzt ein Mal. Solothurner oder so, würde ich sie jetzt noch verstehen, deine Aussage, oder? Ja hätte ich gut, noch- weißt du, bei uns sind die Solothurner die Aargauer. Aha. Muss ich natürlich jetzt auch mal sagen. Das Gleiche sagt man von den Solothurner, also von dem her... Ich fahre einfach immer zu schnell. Wenn ich 130 fahre auf der Autobahn, fährt einer mit 150 an mir vorbei. Das wäre original ich. Und ich bin schon immer einer, der schon die Linksspur immer permanent blockiert, weil ich immer so schnell fahre. Ah, Mann. Wow, du Karl- Scheiß Bahn. Kasel ist einfach ein Ehrenmann, das muss man an der Stelle sagen. Wieso, wegen BMW oder was? Nein, wenn du nur linke Spur hängst, das haben Ah. aber eigentlich nur Ausländer. Ja, weißt du, ich Mit sag mal so, wenn Mercedes. ich genug schnell fahre und ich bin immer der, der sich aufregt, wenn jemand eine Zange auf der linken Spur fährt, dann darf ich schon Ich links würde fahren. sagen, das sind genau die, die ich mich nachher aufrege, wenn ich mit 150 komme. Ich fahre mit, also ich bin nicht mal selber der Autofahrer, aber wenn ich mit meinem Vater fahre, rege ich mich natürlich über viele Autofahrer auf. Also wenn bei mir ein Berner an mir vorbeifährt auf der linken Spur mit 150, der hat nicht schon seit immer und ewig in Bern gewohnt. Der ist ja dort hergezügelt. Ah, Junge, du kennst mich nicht. Aber es hat auch seinen Grund, dass ich meinen Ausweis nicht mehr habe. Eben, es gibt immer noch Ausnahmefälle, gell? Ja, er spielt auf PS. So, jetzt kann ich auch wieder den Chat lesen. So, ja, jetzt gehen wir eh golfen. Ja, Nein, Jetzt machen wir aber- das Spannendste, was es gibt in diesem Game. dann brauchen wir den Lokito und den Bruno. Ihr müsst unseren Kollegen laden, der wo, ja, ihr wisst schon was macht. Warte, wo ist er? Moment schnell. Wie kann ich auf sein Profil laden? Profil anzeigen oder Spieleinladung senden. Stell dich auf online, wir schicken euch jetzt eine Einladung Was zum ein Golfen. Ehrenmann, er hat einfach BMW Profilbild. Also, schau jetzt, warte schnell. Ich kann ihm vorschlagen, muss nachher so auf sein Dings gehen. Tut mir einer kopieren, hä? Wie Farbe ist dein BMW? Meine? Ah, meine ist grau. Golf können wir nur vierten, ja. Ja, da bin ich schon mal Machen wir draußen. das noch schnell. Bist du das? Okay. Ich spiele sicher kein Golf. Ah, dem sie Golf ist BMW, aber best. den habe ich schon mal gehabt. Das ist der 1,35, glaube ich, wenn ich das so von der Seite gerade kann so beurteilen. Das ist für mich das Gleiche. Die Name gibt's nicht. Leandro Testone. Ei, Testone, der gibt's nicht. Soll Hab ich Einladung gefunden. Verschicken für ins Golf? Ja. Also. Ich kann ja dann auch einladen. Gut, du hättest ja den Bruno auch, oder? Eigentlich schon, wenn er online ist jetzt bei mir. Ja, das habe ich ihm geschrieben. Kasel. Kann man Golf nicht aus der Karte raus starten? Scheiß Ernst, muss ich jetzt wirklich. Ah, Rockstar, manchmal echt, gehst du mir so auf den Wecker manchmal. Kasel. Ja. Willst du den Affenficker nicht in die Party einladen? Ja, ich kann jetzt eh nicht mitspielen, wenn wir golfen. Ah, ja, ist er schon gestartet? Nein, noch nicht, aber wir tun jetzt eh gerade golfen, also von dem her, wir sind dann eh schon zu Ja, wie lange vierte. Dünner golfen? Sicher nicht halb Jahr. Ja, weiss ich, wie lange das geht, zu vierte hoch. Vielleicht, wenn der Timo verliert, wettet er vielleicht noch eins. Das grosse Golfturnier. Das hat mir Skybox. echt mal so ankündigen. Und der Bruno ist da irgendetwas am Rumjammern wegen dem Zielmodus. Weil er ihn nicht mag umstellen. Aber das spielt ja gar keine Rolle. Republic of Games, salut, oi. Was du hast, ja, ein paar Hat er Taktik recht und 200 Abos gesendet, gemacht. Ja, voll, ist jetzt noch recht Skybox. schnell gegangen. Nehmen Sie ja, Party. Ich weiss, ich weiss nicht, ob du den Stream siehst, der letzte, wenn du überhaupt noch drin bist. Von dir habe ich den Glitch gefunden. Oder beziehungsweise da von dem anderen YouTuber, der du reingeschrieben hast in den Kommentar. Kasel. Ja. Also ich wollte dich jetzt nicht fronten mit dem, aber der YouTuber, den du ausgewählt hast, also no, also wirklich no front an dich, aber das ist einer von der schlechtesten Faker, die es je gegeben hat in ganz GTA 5 Szene. Ah, du meinst den anderen da? Ja, weißt Aveax. Ja, weißt, ich bin ehrlich, als ich das Video gesehen habe, mir ist schon klar gewesen, dass es nicht geht. Weil einerseits hat er so gesagt, ja, es geht auf PS, Xbox und er spielt aber auf dem PC und er ist ja schon eh Aber schon. Er hat auf Negan machen. Du hast auf Klicks. Ja, Klicks Mann, generieren Clickbait, dadurch. weißt du. Nein, ich habe einfach gedacht, ich probier's mal, wäre lustig, wenn es wirklich würde gehen. Aber, weißt du, ganz ehrlich, ich also jetzt nicht gegen ihn Nein, oder so, bin ich aber ich frei schaue seine Ziele. Videos und ich schaue so das Video von ihm und die ersten mal 2, auf 3 da. Minuten sind nur Werbung. Aber ist das? Ich. Aber von dem, sofort. Das wollte ich Warum? nie mehr sehen, dass einer von euch das fährt. Das heisst Noob-Bike für mich. Ja, für mich ja. Aber wegen dem kann ich jetzt gleich auf L1 drücken und du bist tot. Ja, wenn ich auf R2 drücke, bist du auch tot. Ja. Vor allem, wenn ich mit dem schiesse. Und wenn ich X drücke, verschicke ich Einladungen. Was bist du? Kamikaze! Er will ich in mich reinfahren, er schießt Raketen voll in die Wand rein und fährt selber rein. Ah ja. So. Also Timo, ich schicke dir mal Einladung, gell? Mhm. Gehen wir mal fett golfen da schnell. So. Schick dann nochmal eine Party-Einladung schnell diesen zwei Affen. Aber der Ding ist immer noch nicht online bei mir. Also warte mal, ich schicke ihm einfach so eine Einladung. Also er ist ja schon am Game, aber er hat sich ja offline geschaltet wahrscheinlich. Dann schicke ich ihm einfach so eine Einladung, dann hat er sie schon bekommen. So eine. In Also wem? Party meinst du jetzt ja? Und Bruno? Ah, Simi! ihr meint, Alles klar. Simi, du kannst von auch noch kommen. Da ist das fettes Berner gegen Aargau Battle jetzt dann. Also nicht beim Go, also noch nicht beim Golf, aber nachher Rennen. Ballett. Nein, Bruno, du musst nicht den Zielmodus ändern. Du kannst direkt ins Spiel reinkommen. Ich bin jetzt auch gerade ins Rennen. Ich habe nicht den anderen Zielmodus. Das spielt keine Rolle. Komm einfach rüber. Mir schickt die Einladung. Und komm in die Party, mal nicht die ganze Zeit auf WhatsApp da hin und her. Voll easy, Simi. Ja, wir tun ja jetzt eh nicht gerade rumballern, von dem her spielt ja nicht so eine Rolle, was für ein Zielmodus drin ist. Ich glaube nicht, dass das einen Einfluss hat beim Golfen, weil jetzt Zielmodus Ja, ist ich drin weiß ist. nicht, ich sag jetzt das Problem nicht. Ist irgendetwas am Lieren. Ah, warte, ich mach mal schnell. Party. Ihr seht noch den Affen, ihr wisst schon, wen ich meine, einladen. Also jetzt zum Golf nicht. Sorry, Ah, aber. er meint die Party, er meint die Party. Aha. Ich komme jetzt auch noch rein. Der Skybox solltet ihr nicht mehr einladen. Er muss offline. Also, ich hab dir nochmal zwei vorgeschlagen, also der Ich meine, ich eigentlich, aber ich schicke mir nochmal eine. So. Also ja, Einladungen geschickt. Oder für die Party, ne? Ja. Ich hab jetzt nochmal geschrieben. Auch im Ding Also, habe ich eine geschickt. Logito. Okay. Also wenn du golfen willst, kannst du schon in Sitzung rein, aber ich glaube nicht, du musst ihn nicht sie mit der Einladung schicken. Ja, habe ich schon angenommen jetzt. Letterstone. Letterstone meine ich. Ups. Wir haben auch keine bessere Hobbys als in GTA Da 5 Affendingsbums, ja, da eigentlich eine geschickt, sollte schon, muss schon schauen. Aber du bist bei mir eingeladen. Schau nochmal schnell. Ja, eben, ich habe ihm aber eine geschickt gehabt. Also, ich schicke nochmal eine. So, habe nochmal geschickt. Voilà. Hast du am Freitag... Ah, jetzt. So, salut zusammen. Also, ich wollte jetzt mal etwas jetzt loswerden. Jetzt einer von euch spielt freies Zielen. Ich spiele. Bruno, es spielt Warte, keine nein, Rolle, wir warte, spielen Golf. Lass mich jetzt erklären, Timo. Lass ihn jetzt erklären. Lass ihn jetzt erklären. Die sind jetzt freies Zielen. Andere Lobby. Ich bin Nein, in bin ich nicht. Warte jetzt mal, lass mich jetzt erklären, Timo, Mann. Erzähl. Du bist in einer anderen Lobby, ich bin in einer anderen Lobby. Du hast freies Zielen, ich habe volles Zielen. Ich kann habe nicht. normales Zielen. Ich habe nichts Nein. umgeschaltet bei mir. Nein, bei Ja, mir ist es Nur ins Rennen umgestellt. gegangen. Hast du das Foto gesehen, das ich dir geschickt habe? Ja, ich habe nichts Eben. umgestellt bei mir. Du kannst in den Job rein, kannst du Bei mir gleich, ist immer noch egal, nicht gekommen. was du hast. Das spielt erst eine Rolle bei Deathmatches. Hey Lokito! Morgen. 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 Also. Ja, Komm doch eben, einfach ins ich Golf habe rein jetzt. ja, ich habe freies schickt mal Ziele Einladung. drin. Ja, ich kann ja nicht die Einladung schicken, wenn ihr... Aber das Problem ist, ich habe vorhin beim Timo wollen, beitreten und ist eben die Meldung gekommen. Ist Bist weil du ich im sicher- Rennen bei denen gewesen. Bist du sicher, dass du diesen anderen Zielmodus beitreten willst? Dann hat es vielleicht automatisch umgeschaltet bei mir, weil du kannst es automatisch, du musst nicht in Offline gehen zum Wechseln. Mal, Aber musst offline. normalerweise, nein, es wird, darum fragt es ja. Aber ist ja gleich, es geht, du kannst einfach Nein, beitreten. für freies Ziel, also zum freies Zielen machen, musst du in der Story oder im Editor kommen. Gratulation zu Online 1000 Modus Abos. kannst du Danke vielmals. Jetzt erfickt euch, Alter, der Name. Dass der YouTube angenommen hat. Ich bin der Einladung am Schicken, Bruno. Mir auch grad. Ah, dir habe ich eine geschickt. Golfen. Hast du mir eine geschickt? Kannst du noch Ja. schauen? Also ich kann ihn mal vorschlagen, Kasel. Weil er hat gesagt, er hat es immer noch nicht bekommen, aber ich weiß nicht warum. Ist ja meine Lobby? Nein, ist er nicht. Ah, warte, ich mach mal so. Ja, Bruno, bist du offline? Ich bin online. Also bei mir steht eingeladen bei ihm. Ah, okay. Ja, bei mir zeigt es gerade nicht an. Ja, weil, Ja, nicht. Der Tom hat ja in der Lobby angefangen, das Spiel mit Einladung. Jetzt noch mal eine. Darum habe ich nicht können beitreten. Ja, jetzt steht zweimal eingeladen. So, das ist gut. Also ich hab Moment, ich schicke da nochmal schnell Dings. Probier's nochmal, ob es jetzt geht da. Moment kurz. Spiel einladen. So, nochmal eine geschickt. Ah, da. So. Hast du bekommen, Bruno? Ja. Ich muss schnell kurz so jetzt. So, meine Damen und Herren, das grosse Golfturnier, Bern gegen Aargau. Nach 100 Jahren startet. Also ich werde festhalten, es sind 3 Berner gegen 1 Aargauer. Also ich bin Und ich werde festhalten, in meinem letzten Stream hat der Kassel grossartig behauptet, wenn ich ein Hole-in-One schaffe, löscht er seinen Kanal. Ja, ah, in dem Stream, in dem jetzt der ist. Das ist ungültig, hä? Also, ich weiß nicht, Lotito. von dem Sinn. Ja, Lotito, kannst du mir nochmal eine Empfehlung drücken, bitte? das kann ich machen, ja. Merci. So. So. Ah, schau, der Lokito hat so einen Stream geschafft. Oi. Ich spiele nicht in. Wie heißt der? Ihre Peer. Aber in die Party. Also ich hoffe mal nicht, dass ich ein Auto gewinne, weil ich kann es noch nicht. Also ich. So, 1000 Stutz auf mich. 1, 2, 3, 4. Komm jetzt Auto, komm jetzt. Optimistisch. Ja. Jetzt wird rasiert. Easy Auto. Das Einzige, Ja, was du Kleider. rasierst, ist der Rasen dort. Oh, Logito ist Logisch dran. komme ich als letztes dran, Marcel. Da, ey. Ja. Ich verkacke es eh, jetzt geht beim ersten schon. Also komm, was ist der Einsatz, Kassel? Ah, hättest du die andere Outfit sollen anlegen Logito, die du gemacht hast mit dem sexy Schüeli. Ich weiß nicht. Ich bin so am Vergeben. Um was spielen wir? Ich Der, habe der, etwas, der verliert, ich, muss den Kanal löschen. Boah. Nein, bleiben wir vernünftig das mal. Wenn ich gewinne, dann kommst du mir für irgendeinen Gig in nächster Zeit, kommst du mir mit deinem BMW holen und bist mein Chauffeur für den Abend. Oha, ey. Er sagt etwas Vernünftiges und ich muss einen Job spielen. Was ist da? Ja, komm jetzt. Hey, es hat eh alles nur bis zum 12 Uhr offen, also es könnte schlimmer sein. Oha, ey. Hast du eine bessere Idee? Warte mal überlegen. Ja, weißt, ich kann ja gerade so gut sagen, da zahlst du mir eine komplette Abgasanlage an meinem BMW. Ja, kostet glaube ich ein bisschen mehr als. Ja, ich glaube, der BMW ist viel, da kommt jemand her. Ja, komm. Oh Mann. Oder wir machen es einfach so. Wir gehen so oder so, kommst du mal mit, oder kommst du irgendwo her, wo ich spiele. Und der, der verliert, zahlt die erste Runde. Voll easy, das machen wir. Machen wir. Und wie läuft's mit dem Duplizieren? Ja, jetzt habe ich gerade vorher eben noch zwei Autos, aber ja, jetzt 2 Tage lang habe ich nicht mehr GTA gespielt gehabt. Und dann nachher, habe ich so ein Video heute gesehen, dass irgendwie scheint irgendwie ein DLC im Juli kommt. Und dann dachte ich so, ja, jetzt muss ich aber noch schnell ein bisschen Duplikat machen, bevor ein neues Update rauskommt. Ist einfach der, passet auf beim Verkaufen, hä? Weil sie ja auch noch dazu mal der Kollege von mir, der irgendwie drei Garagen voll hatte, der ist sie dann irgendwie gesperrt, wo er sie wieder verkauft hat. Ja, super, 30 Jetons. Ballett! Ja, jetzt, also eine Garage ist bei mir voll mit diesen scheiß Sultans. Zu viel von denen gemacht. Und jetzt bin ich Nein, aber einfach nicht zu schnell hintereinander verkaufen, gell? Ja. Wo habe ich Also jetzt? Mit zweiten Account habe ich drei Garagen, jetzt Fahrzeuge drin. Er hat mir ein Foto geschickt, mal voll übergefallen, als ich es gesehen habe. So, ah, der scheiß Baum. Ja, der Baum ist schon da gewesen. Ja, der gefällt mir nicht. Jawohl. Schon wieder bin ich dran, irgendwie komme ich hure oft dran. Läuft Kommen nicht so gegen bei die, die am mir. weitesten weg sind, kommen zuerst, oder? Eben. Läuft nicht so bei mir da gerade. Schau, der geht rein! Ah! Oh! Oh! Nein, Rein! Oh mein Gott! Oh shit. Okay, das ist krass gewesen. So, jetzt zeige ich, wie man ihn reinmacht, hä? Wo ist denn in den Sandkasten rein? Ja, ich hab gewonnen. Oh mein Gott, 15.000. Oh mein Gott! Hure knapp! Schönes Loch. Oh, nein, er ist nicht drin. Aber ich hab schon wieder gemeint, man, der hure Wind unterschätze ich gern. Oh ja, 9 Loch eingestellt, gell, dann. So nebenbei. Ja, du easy. Capital Beers, alle. Du, sag mal, wenn nehmen wir wieder TTT auf, Junge? Es wäre mal Zeit. Ja, wirklich. Es wäre wirklich mal Zeit. Aber mit denen kannst du nichts planen. Das ist furchtbar. Schreibt alle mal, wenn ihr Zeit habt, und dann schreiben sie alle zusammen, wenn wir Zeit haben. Das ist, was ich meine. Ballett. Wieso er hat Ballett? Ich habe innen. Ja, jetzt. Ja. Krass. Ich habe 10 neue Abonnenten bekommen. Ernsthaft? Nice. Stimmt das? Ah ja, voll, nice. Timo, bist du gewesen? So kann ich nur 500 wetten, was ist das für ein Müll? Ich bin der Tausendste gewesen. Ja, Timo ist der Tausendste gewesen, der Ehrenmann. Ey. So müssen lachen, wo du das Video geschickt hast, ey. Jetzt bin ich gerade recht am Verkacken. Ballett. Hey, Wow. What the hell? Nein, manchmal check ich's nicht. Das ist nur, weil ich 10 Ja, cm, ich weißt, ich bin nicht auf dem Ding gewesen. Ich behinderte Sieg. Ah ja, nicht mal müssen spielen, hat selber eingelacht. Ah, easy. Du hast verloren. Natürlich weiß ich, dass ich verloren habe. Oh, perfekt. Komm! Ah, Mann. Ja gut, die erste Runde verkackt. Ich bin am Gewinnen. Um was wollen wir wetten? Die Nacht ist noch jung, das Turnier noch kurz. So, ich schalte mal die erste Werbung auf Twitch. So, Logito, du kannst mir sagen, ob die Werbung läuft bei dir. Das ist gut. Ah, du kannst schon Werbung schalten, hä? Ich habe Werbung geschaltet. Aber bist du auf Twitch am Streamen? Ja, voll. Hä, wieso hat mir Ich bin keine gerne Benachrichtigung gegeben? wechseln. Ja, ich weiss aber auch nicht. Das ist manchmal... Mal ist, irgendwie habe ich aber fast schon zweimal eine Benachrichtigung bekommen, du bist am Streamen, aber du bist gar nicht am Streamen gewesen, hure komisch. Ja, Bruno, letztes Mal, gell? Was? Du hast letztes Mal eine Benachrichtigung bekommen, ich sei im Stream und bin gar nicht Ja. dran gewesen. Ja, ist hure komisch. Und das Gleiche heute mit YouTube. Ja, bei dir eigentlich Glocke und alles aktiviert, ich habe keine Benachrichtigung bekommen, du online bist. Gewonnen, also wenn ich nicht gewonnen habe, bin ich einfach behindert im Spiel. Komm, jetzt zeig dir die Dreckskarte. Jawohl. Was? Blöd Ball. Hey, der Was, Thomas ein paar 95, Fünfen, mega was? gut. Was, ein paar Fünften? Ich kann ein Ass. Das ist höchste Karte. Und er hat hure Deko-Unterhaltung, ist geil. Das ist Ballett. Was ist das für ein scheiß Poker? Die Rockstar haben den Poker gar nicht verstanden. Schau mal, ich habe einen Schlag weniger gebraucht als üblich. Jetzt habe ich schon gewonnen. Timo, hast du Werbung geschaltet? Ja, Werbung geschaut, ist etwas gekommen? Nein. Nein, bei mir ist gar nicht gekommen. Ja, meine Werbeeinnahmen bis jetzt belaufen sich auf 60 Rappen. Ja, immerhin etwas. Ab Kaugummi 100 liegt drinnen. Stutz kann ich auszahlen. So gut. Gut, irgendwelche komischen Leute haben letztes Mal Donations rausgehauen, ich blöd. Gell, Lokita und Bruno? Aha. Sicher nicht. Mal, sie haben hure eskaliert, die zwei schnell. Nein, der Pedro auch noch. Muss auch mal sein, oder? Die haben da Bits rausgehauen vom Gröbsten. Hype Train 3, Level 3 habe ich gehabt. Ich habe etwa 30 Steine ausgegeben für Bits. Geiler Sieg. Ich kann alles spielen. Ich kann es nicht gewinnen, ich schwör. Der geht in den Baum, oder? Oh nein. Ah, der Flexi. Natürlich. Genau, der Flexi hat Als auch verdammt. höchste Karte in dem Game. Ja, aber schön, lass du uns mitlassen, was du spielst. Ich habe Angst vor dem Scheissbaum dort. Ah, shit, das war scheisse gewesen. Also ich Nein! gebe euch noch, ich gebe noch euch einen kleinen, Nein! ich gebe euch noch einen kleinen Tipp im Golf, ich weiß nicht, ob ihr es macht, aber ich könnte, wenn der Ball in der Luft ist, mit X und in eine Richtung steuern, könnt ihr die Richtung steuern vom Ball. Nur mal so nebenbei Du willst mich erwähnt. verarschen. Ja. Und das sagst du mir Also jetzt, nein. Mann. Also ich Was möchte dich nicht der? verarschen. 7 Jahre. Das habe ich mal herausgefunden und da habe ich auch verdammt lang beim Simi immer gemacht und er hat es nie gewusst, wie es geht. Aber du kannst den Ball steuern in der Luft, also du kannst amigs so gerade am Baum vorbeischiessen und dann einfach rechts rüber drücken die ganze Zeit, also mit X rüber tippen und dann nachher zieht er rüber. Also mit Tippen oder mit draufbleiben? Also du tust einlenken mit dem linken Analogstick, wo du willst herfliegen mit dem Ball, und dann drückst du einfach immer X, permanent immer wiederholt. Eben, einfach nacheinander klicken. Mhm. Also Du so kannst wie ich würde säckeln. Genau. Und so kannst du den Ball in der Luft steuern. Ja, wow, das bekomme ich nach 7 Jahren, sagt mir das jemand. Danke, Rockstar. Es wird, glaube ich, sogar im Fall eingeblendet, wenn du das erste Mal durch Golf spielst, aber es liest ja eh niemand. Ja, eben. Ja, moin, aus dem Bunker. Ja. Wow. Gerade ins andere Loch über. Weißt du wie? Nein. Ah. So. Ja, der hure Scheissbaum. Ich brauche einen anderen Schläger. Jetzt keiner, der da Wenn ich jetzt drüber schiessen. verliere, ist es mit meinem Geld. Bitte rot, bitte rot. Ja, rot. Ja, rot. Nein, bleib stehen. Das funktioniert wirklich, hä? Ja. Krass. Nochmal, ist jetzt ein bisschen übertrieben. Nee. Bong. Genau darum bin ich aussen durch. Mit Jetzt komme ich endlich wieder mal dran. Ey. So ein Bullshit ist auch gerade mit Controller leer gewesen. Ja gut, du hast ja etwa 10, oder? Ja, siehst du jetzt gleich so über, jetzt zieht er so voll rein. Ja, ich sehe wie. Scheiße. Hast du echt gesehen, wie mein Stream heisst auf Twitch, hä? Ja, ich hab's gelesen, gerade vorher jetzt, wo ich... Aber ich hab gerade Luft holen zum Aussprechen, wo der Controller leer wurde. Minus raus aus dem Dreckscasino. Darum habe ich jetzt auch 10 Abonnenten mehr wahrscheinlich. Oh. Oh. Ist der rein? Shit. Nein. Fast. Nicht? Fast. Ganz Krass. Minim. Блять. Ja, moin. Weißt du, das ist ein perfekter Schlag, genau dorthin, wo du gezielt hast. Und dann fliegt der einfach noch 3 Meter weiter wegen +1 Wind. Der zieht recht hier in Los Santos, hä? Ja. Kommt dann wahrscheinlich jetzt wieder schneien. Das so etwas, wo ich glaube regelmäßig. Ja, das ist im Fall etwas, was ich mir so wünsche für GTA 6, dass sie einfach eine Region einbauen, wo einfach immer Schnee hat. Weil das mit den Schneebällen ist so witzig teilweise. Du kannst einfach Leute mit Schneeball an den Kopf werfen. Ja, eben. Polizisten, aber du bekommst dann einfach Sterne, weil du das an Polizisten machst. Ich habe mal ein Video hochgeladen, das ist etwa von, da, ich glaube, es ist immer noch online. Mal schauen. Von 2015 oder 2014. Oh. Dort habe ich sogar noch Hochdeutsch geredet in meinen Videos. Und dann ah, so einer bist du, hä? Ja. Du musst schauen, wie du Reichweite bekommst. Nachher hat es mich einfach angeschissen, weil ich einfach Scheiße rede. Hochdeutsch reden kann ich einfach noch schlechter als Schweizerdeutsch reden. Ja, ist genau das. Und... Du, 3 Schläge hast du gebraucht? Ja, ey, ich bin Profi da. The hell? Willst du immer noch gegen etwas wetten? Nein, bleib dabei. Ich halte mein Wort. Ich mache jetzt Hole in One. Er wird aber eine erste teure Runde werden. Oh, ich bin dran. Ah. Wo ist der Wind? Ah, so, ja, da schauen wir mal. So, etwa. Ich glaube, so darfst du aber nie zu fest. Wieso habe ich jetzt Zielmodus freies Zielen an? Was ist das für ein Müll? Oh! Oh! Scheiße. Neuer Rekord. Ja, jetzt hat im Stream geschaut. Scheiße, jetzt hat mein MacBook abgestellt. Ja, moin. Scheiße, ich bin hure nahe am Loch dort. That's what she said. Kommt einfach wieder so etwas hinterführen, Mann. So, ein bisschen mehr so. Da, jetzt habe ich das Video gefunden. Wann habe ich das hochgeladen? 2014. Am 25.12.2014 habe ich das hochgeladen. Was hast du denn gemacht, der YouTube-Kollege? Mein Channel ist seit, glaube ich, auch etwa seit 2014. Aber ich habe vor 10 Jahren schon Zeug gemacht, aber der ist eben gelöscht worden dann. Wieso, was hast du gemacht? Ja, Community-Richtlinie-Verstoß gehabt. 3 Strikes bekommen, ist gelöscht worden. 3 Strikes, wie hast du das geschafft? Ja, keine Ahnung im Fall. Ich weiss, das war am Samstagnachmittag, ich habe gearbeitet, kriege ich so ein Mail von YouTube, ja, du hast einen Strike bekommen. Das Video ist gelöscht worden. Nachher, etwa 2 Stunden später, habe ich wieder ein Mail bekommen von YouTube. Du hast einen zweiten Strike bekommen, du hast eine 2 Wochen Sperre auf YouTube, also kannst nicht aufladen. Ich konnte nichts mehr machen, ich wollte alle Videos, die ich habe, ich wollte schnell offline nehmen. Ich konnte nichts mehr machen und nachher ist so die Meldung gekommen, ja, du hast einen dritten Strike bekommen, dein Account wird jetzt gelöscht. Ah, dann war es mit deinem Kanal. Ja. Das ist innerhalb von etwa 4 Stunden ist alles weg plötzlich. Und ich war am Arbeiten und habe es dann eben zu spät gemerkt. Ah, da ja, habe ich eben... Ist, Wie? Das kann dir eben noch hure im Nachhinein passieren. Ja, eben. Es kann sein, dass du irgendwie 5 Jahre, also dass du jetzt irgendeinen Scheiß machst und in 5 Jahren meldet sich irgendjemand oder merken sie es und dann bist du einfach der Arsch. Scheiße. Ja, darum ist eben gut, wenn du mal irgendwie so ein Netzwerk hast. Ja, das ist so. Für das wäre ein Netzwerk schlau, aber über alles andere lässt sich streiten. Ja. Also ich habe ja da 2014 habe ich mal ein Video hochgeladen vom Schnee, wo es, glaube ich, beim GTA das erste Mal Schnee hatte auf der PS4, wo ich Schneeball machen konnte. Und dann nachher habe ich von Wham habe ich Last Christmas reingetan noch. Ja. Habe ich eben 2 Jahre später ein Copyright bekommen. Oha, 2 Jahre. Aber das Video habe ich immer noch drauf. Ja, die YouTube-Mitarbeiter, die haben auch nicht Besseres zu als 2 Jahre alte Videos rauszusuchen, um dich zu striken, Kollege. Ja, ich glaube, jetzt ist es etwas anderes, weil... Also ich mache ja keine Einnahmen über YouTube momentan, weil ich ja noch nicht die Bedingungen erfülle. Und ich glaube, Ja, sobald du du hast endlich könntest monetarisieren, ist nochmal etwas anderes, dann könntest du schon etwas Du hast noch kassieren dann. nicht, du hast noch nicht 4000 Stunden Videomaterial, stimmt's, oder? Oder Ja. wie heißt das? Ja. Öffentliche Wiedergabezeit, ja. Ja. Irgendwie habe ich so 800 oder so etwas. Oha, du musst Ja, einfach ein also. Video machen, das 2 Jahre dauert, nachher ist das schon erfüllt. Ja, es funktioniert eben, glaube ich, nicht, weil so wie ich geschaut habe jetzt nochmal, es ist, glaube ich, einfach wirklich die Wiedergabezeit, also wie lange es die Leute geschaut haben. Ja, aber das kann Also, das auch nicht sein, weil meine Gesamtwiedergabezeit auf YouTube ist relativ hoch eben, also mehr als 4000 Stunden. Okay. Das heisst, dass wenn Ja, ich aber das nein, Video musst, glaub, 50 innerhalb einem Jahr musst du das haben. Ja, es ist schon Also noch heftig. meine Wiedergabezeit in Minuten 462. Ja, das ist schon nicht Dings, schlecht. also also das heißt, wenn ich ein Video von Castle, was so, vielleicht, hast du das Video von 20 Minuten dauert, ja. Einfach Ja, so ein sogar ganz eins, wo fast eine Stunde geht drauf. Oder dann schaust du den Ja, okay, Livestream an, wo 3 Stunden geht. Das kann man auch gebrauchen. Du lässt einfach die ganze Zeit das auf Dauerschleife, lässt einfach laufen, nachher ist das, weißt du, wie schnell. Am besten machst du noch auf deinem PC YouTube-Accounts, so 50 Stück oder so, nachher lässt du das zu jedem Account einfach laufen. Ja, weißt, so blöd ist YouTube eben nicht. Merkt es relativ Ja, als schnell. ob die das merken, Mann. Digga, das Oh. sind Computer, das sind nicht irgendwelche Menschen, die sind nicht blöd. Eben. Ja, Glaub du mir, musst wenn es so einfach wäre, dann hätte es jeder. Und du kannst dir auch 1000 Abonnenten kaufen und Watchtime kaufen. Bringt dir alles nichts, weil schlussendlich hast du dann gleich keine Freitag mal schauen. Ich weiss noch nicht, ob ich dort rum will. Also morgen bin ich sicher nicht um ich und meine, am du Samstag auch könntest nicht. einfach mit den ein paar Accounts ein paar YouTuber abonnieren, scheiß doch, wer das ist, ey. Ja, aber wenn du dann nur für das heute online gehst, weißt, der Algorithmus von YouTube ist schlauer als das, glaub mir. Ja, Kollege. Und am Schluss hast du so viel Zeit investiert zu beschissen, weil in dieser Zeit hättest du es echt erreicht. Weil schlussendlich bringt es dir ja nichts, wenn du mit deinen eigenen Accounts die ganzen Views machst und am Schluss schaut es dann gleich niemand. Ich meine, Das ist ich ja meine, so. dass vielleicht Zuschauer ein bisschen, du weißt was. Das wäre schon krass. Wenn du einfach den Zuschauern sagen könntest, dass sie das machen sollten, nachher ist die Ja, wenn die Leute mal, Wiedergabezeit. wenn jetzt alle, die da im Chat zuschauen und hören, in meinem Livestream und bei Kassels im Livestream, mal alle unsere Videos einfach durchlaufen, einmal am Tag. Das wäre nicht schlecht. Das wäre krass, ja. Oder einfach nicht nach 3 Sekunden wegskippen. Ja, warte, ich kann mal sagen, was ich für eine ich habe dir ja das letzte Mal schon gesagt, ich habe ja eine recht tiefe durchschnittliche Wiedergabeszeit. Ich habe eine durchschnittliche Wiedergabeszeit von, wann ist da? Also jetzt zum Beispiel auf meinem letzten Video, das ich hochgeladen habe, der Vlog, der 8 Minuten 55 geht, habe ich eine durchschnittliche Wiedergabeszeit von 1 Minute 38 gehabt. Oha! Ich habe fast Gut, den das ist ganzen halt, Vlog geschaut. das ist halt schon nur, wenn du gehst, den Kanal, wie soll ich sagen, wenn du Kommentar gehst, beantworten zum Beispiel, du hast jetzt das Video einmal kurz auf. Ja, gut, das stimmt Das auch zieht halt wieder. der Durchschnitt nach Huren runter. Also ich glaube, das ist noch relativ normal. Warte, ich schaue jetzt schnell bei mir beim Vlog. Dashboard, Videos. Ei, ei, ei. Was hast du gesagt? Wie viel hast du? 1 Minute irgendetwas? Also vom letzten Video 1 Minute 38. Oh, ich bin dran. Okay. Ja, 3 Minuten 19. Aber das Video geht da Ah, 12 shit. Minuten. Ja, warte, jetzt wenn ich mal was anderes nehme. Oder ich gehe einfach mal auf Analytics im kompletten Durchschnitt. Hingegen die letzte GTA-Folge ist 7 Minuten 37 gewesen, weißt Oha. Ja, du? Das ist schon das hoch, aber die Folge geht aber auch Also, mal spielen. 48 50 Minuten. Minuten, ja. Oder 50 Oha, Minuten. ja, dann ist sie. Das Problem ist eben das. Ich mache dann schon, ich schaue immer, dass ich etwa so Videos auflade, die so rund so zwischen 10 Minuten und Viertelstunde gehen. Weil das ist so eine Zeit, die so realistisch ist zum Anschauen, weißt du, das ganze Video. Das Problem ist aber, wenn ich zum Beispiel so eine GTA Online Challenge mache, wo ich nur mit einer Waffe kämpfe, Manchmal Was brauche ich geht? Einfach hure lang. Eben zum Beispiel in der letzten Folge habe ich 50 Minuten gebraucht. Also, und ich habe es zusammengeschnitten. Aufnahme, also das Rohmaterial ist etwa eine Stunde 10 gewesen schlussendlich. Ich habe aber viel rausgeschnitten. Ja, ich sehe wie. Nein, ich sage dir ja, die letzten 28 Tage habe ich 3 Minuten 30 im Durchschnitt von allen Videos. Und im vorherigen Zeitraum 5 Minuten 42. Also bei mir ist. Hä, wo steht das? Analytics da? Hä? Eine durchschnittliche Wiedergabedauer letzten Ah ja, da 28 habe ich Tage, 3 Minuten 57 in den letzten 28 Tagen. Und Ja, bei mir ist es runtergegangen von 5 Minuten 42 auf 3 Minuten 30. Meine Videos sind schlechter geworden, ich bringe mich um. Aufrufe da an den letzten 28 Tagen habe ich 5231 gemacht und Oha! Wiedergabezeit habe ich 5000 Aufrufe. Wiedergabezeit Oh. in Minuten habe ich 20.688. Oha. Warte schnell. Umsatz null. Also, was hast du gesagt? Wiedergabezeit in Minuten in den letzten 28 Tagen? Moment, ich muss schnell kurz abschlagen. Dann 40.899. Oh shit, der Baum. Ah, scheiße. Na, egal. Warte mal, Moment, Moment. Wiedergabezeit in Minuten habe ich 20.688. Ja, 40.899. Was? Ja. Krass. Und Aber wie ja, viel natürlich, Aufrufe? ich lade natürlich Aufrufe, habe ich 11.600 in den letzten 28 Tagen. Krass, heftig. Aber ich lade natürlich, glaube ich, doppelt so viele Videos auf wie du. Ja, du ladest ja zwei oder auf im Tag mindestens. Ja, 1 bis 2. Also Minimum 1 und eigentlich jetzt dann wieder 2. Und dann kommen manchmal noch Vlogs oder Streams. Okay, ja, ich lade nur eins auf. Ah, Mist. Ja. Und eben Du noch machst eins manchmal am Tag, nebenbei oder ein wie? Vlog dann. Ja. Lohnt es Ja, sich ist noch krass, GTA Mann. 5 zu kaufen? Han Nein. nicht von Nein, GTA nein, 6 nein, zu nein. kaufen. Wart, bis GTA 6 rauskommt. Hä? Nein, er auf jeden Fall, schreibt, lohnt es sich noch GTA 5 zu kaufen? Han nicht vor GTA 6 zu kaufen. Also wieso hast du nicht vor GTA 6 zu kaufen? Warum hast du GTA 5 noch nicht gekauft? Das ist meine Frage. Wie kann man nur? Ich würd mal noch warten, weil ich habe das Gefühl, es ist schon mal da bei, wo ist es gewesen? Bei Epic Games oder irgendwo ist so GTA gratis gewesen auf dem PC. Ich glaube, Bei es kommt Epic sicher mal Games. irgendwann kommt sicher noch auf der Konsole, wo kannst du im Ja, PS aber Plus gratis runterladen. Im Moment zahlst du, glaube ich, noch irgendwie 15 Stutz. Also, Ja, mein Gott, was ich gezahlt habe dazu mal, ey. ja. Bei PS3 habe ich noch Dings gekauft, gehabt, oder die, was habe ich gekauft, gehabt? So, das mit dem Steelbook zusammen. King, ich weiß nicht. Ja, aber ich gehe. Collector's Edition. Noch mit Ja, dem genau, Cap und und so. da ist der Hammer noch dabei gehabt und so. Ich überlege immer zweimal, was ich im Chat hinschreibe oder was eine Frage ich im Chat hinschreibe. Natürlich kann man das. Kann Also man wenn's was? What, Oh, what, oh, Also ja. oh. Wenn es Oh. für sie rauskommt, aber wenn es nicht rauskommt, dann kannst du es natürlich Kann man nicht. GTA 6 auf der PS4 spielen? Ding, GTA 6 ist ja gar noch nicht draussen. Ah, kein Kommentar. Mach bitte am Freitag einen Livestream. Ich weiß nicht, ob das der Kasel das hinbekommt. Ja, da weiß ich wirklich nicht. Also morgen sicher nicht, wie gesagt, und am Samstag sicher auch nicht. Freitag mal schauen. Freitag kriege ich noch einen neuen PC über. Aber wenn es rauskommt. Nein, vergiss es. GTA 6 wird zu 100% nicht spielbar sein auf der PS4. Nein, da wird Kannst du definitiv komplett nicht der Fall vergessen. sein. GTA No 6, way. nein, GTA 6 kannst du nur in einer PlayStation 5 spielen. Aber GTA 5 kannst du in der PlayStation Vermutlich, ja. 5 spielen, ja. Also ich rechne Also, ja immer noch damit, dass es GTA 5 nochmal auf PS5 rauskommt schlussendlich dann. Ja. Als Remake, Kannst ja, es kann spielen, ja. gut sein. Da kann ich mir gut vorstellen. Aber Hey, weisst, GTA Bruno- 6 kannst du nicht Bruno, auf nicht nur, dass man's, nicht nur, er meint nicht nur, dass man es kann spielen kann, sondern dass sie noch eine neue Version bringen, die ein bisschen bessere Grafik hat. Ja. Weil du hast ja jetzt am PC auch die bessere Grafik als auf der Konsole, ne? Wobei Ja, man der muss PC, sagen, was logisch der ist, die PC hat auch Konsole ist mehr uralt. viel, ja, der PC hat viel mehr Leistung. Ja, ich würde schon mal 60 Frames feiern, Mann. Ja. Nein! Hey, also komm! Komm! Was ist das, Mann? Der andere ist mit minus 3 und 4. Du, ist gut, wenn ich minus 5 schaffe, musst du mir zwei Runden nicht zahlen. Dazu. Okay. Ah, Respekt. Da lacht er jetzt. Jetzt werden wir heute noch ein Deathmatch machen. Also machen wir nachher noch das Deathmatch. Aber ich muss nachher noch schnell kurz ins GTA 5 wieder einen Zielmodus umstellen in dem Fall. Ja. Ja. Weil es gibt wirklich niemand, der den Zielmodus auf freies Ziel macht. Ja, aber wenn kommt raus? GTA 6 ist ja noch nicht bekannt gegeben worden, wenn es rauskommt. Aber also ich denke realistisch 22, 23. Ich denke, es wird so lange brauchen, dass du aufhören wirst mit Gamen. Weil es so lange braucht. Wenn ich 80 bin, kommt es raus. Ah. Wenn ich den Führerschein schon habe, kommt es raus. Warte mal, kann das überhaupt stimmen? Also wenn es in 3 Jahren rauskommt, ah, dann habe ich ihn fast, fast habe ich ihn, fast. Fast habe ich. Ah doch, Morgen doch, dann habe ich ihn. PS5. Ja, Dann vor habe morgen ich ist eine den Führerschein. Präsentation. Die ziehe ich mir dann rein. Dann. Ah, Nein, ist die morgen schon kann ich, morgen? ah, morgen kann ich ja gar nicht. Scheiße. Ja, ich muss schauen. Ja, die ist um 2, 22, ah, also Uhr. Ist irgendwie so aber am 10 oder so. Ja, aber am 10. Aber ich weiß mir gar nicht, wo man sich das reinziehen kann. Ja, auf YouTube, PlayStation, kannst du abonnieren und dann machen sie sicher einen Livestream. Ja. Und am nächsten Tag, wo der Livestream kommt, ich abonniere ich sie. 21, 22 schreibt jemand bei mir im Chat rein, wegen GTA wahrscheinlich. Das vermute ich auch. Das ist für PS5 vielleicht. Meinst du Nein. 21, 22 GTA 6? Ja. Kommt? Ich rechne wirklich damit, dass sie uns alle zusammen werden überraschen. Und zwar allein aus dem Grund heraus, dass Take-Two hat gesagt, sie müssen es vorher rausgeben. Okay. Der Chef hat ja hure blöd da. Also es ist jetzt schon etwa ein Jahr her, wo er das hat rausgelassen hat, aber er hat gesagt, er will in Zukunft fleissiger Games haben von Rockstar. Okay. Ja, Also ich kann mir gut vorstellen, dass sie es irgendwann 21, 22 werden rausbringen und er vielleicht dann laufend weiter ausbauen. Aha, ja, also ich habe mal irgendwie so einen Leak oder so, oder das Gerücht gelesen gehabt, eben, dass scheint eben, dass die Map nicht so gross sollte sein, aber dass sie es halt dann einfach immer laufend updaten, dass es vergrößert Ja, wird aber alles so dann. etwas ich kann mir gut vorstellen, dass sie irgendwie mit Vice City anfangen, zum Beispiel, und dann noch kommt Liberty City dazu, kommt San Andreas und am Schluss hast du einfach eine riesen Map. Da wäre schon geil, so Das ein San Andreas-Style wär wieder, geil. so mit verschiedenen Städten und so, da würde ich schon richtig Und feiern. die Musik darf nicht fehlen. Ja gut, hat es in einem Rockstar-Game schlechte Musik drin? Ich wollte sagen. Ja. GTA San Andreas, mein Lieblingssender K-Rose, Mann. Oder Country-Musik, die immer läuft. Kann man da eigentlich auch das Radio anlassen? Wird's gehen? Ah nein. Schade. So, komm ich jetzt mal an, jetzt komm ich dran. Das, was du, der Bruno letztes Mal gemacht hat, zu Fuß der Radio anlassen, das ist im Fall, ich glaube, einfach ein Bug von eurem huren Glitchen. Das kann ich ja mal nicht. Im Haus das Radio anlassen. Wenn Nein, du zu zu Fuß Fuß. unterwegs bist. Oh! Ah, scheiße. Wie kann er Drecksrasen das hat machen, abgebremst. Kollege? Der ist ja der ultra heftige Glitcher. Ja, sie haben einfach Earpods drin. Ja, du kannst ja da so Kopfhörer kaufen im Kleiderladen. Das wird lustig. So AirPods einfach drin. Aber sie sollten endlich mal das scheiß Update für GTA 5 rausbringen, Mann. Nein, noch nicht. Ich Kann man muss ja jetzt noch, ich muss andauernd erst ein bisschen Updates machen. glitchen. Chill jetzt mal. Ja, das letzte Ah, Update, wo ich kann ich- gemacht habe zu GTA 5, ist vor 2 Jahren gewesen. Also jeden Donnerstag kommt ein Update raus, ab dem merke Ich wollte sagen. Aha, du meinst Hotfix? Ja. Ja, aber das ist kein Nein, es kommen auch Update für immer mich. wieder neue Autos, neue Missionen, neue Belohnungen und das letzte Update ist, was ist es? Casino heisst jetzt. Ich Das ist noch glaube, nicht es, 2 Jahre her. Doch, Das ist noch Casino ein paar heisst Monate. Update. Eben, das ist ja noch nicht 2 Jahre her. Fast zwei, doch, Alter, doch. was ist das? Fast 2 Jahre. Nein, Casino Heist. Das ist noch kein Jahr her, Alter. Casino Heist ist im Winter rausgekommen, habe ich gemeint. Ja. Winter. Letztes Jahr im Sommer ist ja das Casino eröffnet worden. Aber genau. Ja. Na komm, verarsch mich nicht! Oh mein Gott! Oh mein Gott, was ist das? Der ist ja im Loch innen gewesen. Aber Ja. gefühlt sind so 2 Jahre. Fuck man, wieso haben wir nicht auf etwas Höheres gewettet? Jetzt bei uns. Aber ich glaube, das Polizeiupdate wird krass. Das ist krass, krass. Also scheint eben am 23. Juli kommt das Update, hat's Ja, geheißen. Mitte Juli, Mitte Juli. Was? Ich bin St. Galler und bin der Beste im Golf. Schreibt jemand bei mir im Chat. Skybucks. St. Galler. St. Gallen. Ja, da schreibt jetzt auch ein Casino Heist, ist im Winter rausgekommen. Ja, aber. Das ist ein paar Monate her, 2 Jahre fix. Ja, Kollege, sie haben so lange kein Update mehr gebracht. Schon klar kommt das wieder. Digga, vorher war es noch ein paar Monate gewesen, dann ist das Casino eröffnet worden. Dann gehst du ein paar Monate zurück, ist die Arena Meinst du vor einem eröffnet Jahr, worden. von ein paar Monaten? Nein, im Sommer. Jetzt ist es ein Jahr Anfang, wo das Casino offen hat. Es geht immer etwa 3, 4 Monate und dann kommt schon das nächste grosse Update. Also, du musst immer unterscheiden zwischen Update und DLC, gell? Also so die DLC-Erweiterungen Ja, nein, und so. DLC. Die können wir, die grossen Updates, also eben das mit dem Casino eigentlich ist schon jährlich. Also ein Jahr vorher ist schon. Aber Was DLC, ist ein Jahr vorher DLC kommt, rausgekommen? ja. DLC kommt eigentlich so jeden Monat. Ah, ein Sicher. Jahr vorher ist ja das After Club gekommen, da. Das ist ja das grosse Update noch gewesen, After 2018. Hours. Oder After Hours, Ist ja. nicht das Arena Award zuerst gesehen noch? Oder ist Das das zwischen gewesen? Das haben sie, glaube ich, einfach zwischen ihnen mal gehauen. Ja, aber eben, das ist ja ein riesen Update, sorry. Ja, Weisst du, der was ich halt. meine? Der macht meine Theorie kaputt. Nein, ich glaube, sie bringen so ein, zwei grosse Updates von mir aus gesehen, wo du von einem grossen Update kannst reden, bringen sie raus pro Jahr. Und das ist verdammt viel Anderthalb für ein Jahre, Game, ja. wo, also, ja. Also, Für ein Game, ich weiß wo auch nicht, ich fast- weiß nicht, meine letztes Mal die Diskussion mit dem Manger. Hast du es mitbekommen gehabt? Mal, du bist glaube ich im Chat gewesen, gell, wo ich mit dem Manger diskutiert habe. Uff, keine Ahnung. Castle. Ja. Ja, einer hat verdammt gegen Rockstar angefangen rumfielen und so. Wie Ja, da Geld, gebe ich Geld, ihm auch dass sie recht. siegen und bla bla. Ja. Nein, Alter, was ist mit dir? Sali Alex! Ja, die sind geldgeil. Casino Das ist im Wo siebten sind Monat. die geldgeil? Die sind geldgeil. Gabriel Sali, Ah nein, komm, hör auf. Arena, dann Casino. Kollege, Casino du willst Überfall. mir doch Ah, wirklich okay. nicht sagen, dass sich Leute extra. Warte jetzt, ich gehe jetzt in GTA Online. Ich gehe jetzt in GTA Online, weil ich bin erst in Story-Modus, weil ich kann müssen wegen Castle meinen Zielmodus umstellen. Dass sich Leute wirklich 5,5 Millionen sparen für ein Auto, wahrscheinlich noch mehr, weil sie es ja auftunen müssen. Und dann Soll ich müssen dir sie mal noch für etwas das. sagen? Junge, ich ha eine Yacht, ich habe jedes Auto, das ich will. Ich habe noch nie einen Franken für Cashcard ausgegeben. Ich habe noch nie irgendeinen Franken geglitscht. Wenn wir noch mal weiterreden. Ja, Franken glitch. Franken kann man nicht glitchen, aber. Ja, halt der fucking GTA Dollar. Ja, aber. Mal Franken kannst du schon glitchen, glaub mir. Du musst nur DJ werden. Ah, am Flexen da, ey. Einfach nicht zu Corona-Zeiten. Dann flext Nein, der Staat. Du, Ich Uli weiss Maurer. nicht, von mir aus kannst du keine Firma, die gratis, was ist das? Ah! Du kannst einer Firma, die seit 7 Jahren gratis Danke, Updates Gabriel. liefert für ein Spiel, kannst du nicht Geldgeilheit vorwerfen, sorry. Du musst nicht kaufen, wenn du es nicht willst. Geldgeil Ja, ist EA, wo du irgendwie Sims kaufst oder einen Pool baust und dann, wenn du Leiter willst, für aus dem Pool rauszukommen, musst du 50 Steine ausgeben. Weißt du, was Ah, ich mo, meine? die ist Diskussion geldgeil. habe ich mitbekommen. Jetzt mit den Sims haben sie Eben. jetzt ist gerade wieder in den Sinn gekommen. Eben. Ja, aber was bringt's mir, wenn ich 80, also ich kann, ach, also nicht ich, also ich habe mit meinem eigenen Geld bezahlt. Einfach, denn ich bin nicht an die Kasse gegangen. Was bringt's mir, wenn ich 80 Franken für das Spiel ausgebe und dann komme ich manchmal nicht mal ins Spiel rein, weil Server so am Laggen sind. Ja, aber weißt, du musst auch so anschauen. Die Masse, die GTA, also wie viele Leute das GTA spielen. Klar, ich sage mir so, ich beschwere mich auch über die Server teilweise, weil sie mühsam sind. Aber du musst auch schauen, weißt du, wie viele Millionen Leute spielen wahrscheinlich gleichzeitig GTA. Probier mal, also Es ist immer kauf dir noch mal einen eines Server, der wo das kann meistgegamten standhalten. Aber es gibt Sachen, wo sie seit Anfang an nicht gepatcht haben, weißt? Seit Anfang an DLCs, wo zum Beispiel, wenn du im Helikopter bist, im Cola oder im Hunter, wenn du dort in Die der gibt's nicht mal Motor. von Anfang an. Ich meine nicht von Anfang an, ich hab gemeint vom DLC, vom wo ist der Hunter und der Akula reingekommen. Wenn du dort in der Motorhaube bist und du wirst vom Stinger anvisiert und er schießt auf dich, man hört's nicht, man hört's einfach nicht. Man hört gar nicht. Und das haben sie bis heute noch nicht gefixt. Ja, du, die haben auch wahrscheinlich auch andere Sorgen, gell, die sie müssen zuerst patchen, oder? Ich meine, Ja, eben, ich wollte sagen, wenn es so viele Leute wo gibt, der die glitchen, oder? Ja, aber dass sie das DLC ist schon wirklich lang her, wirklich lang her. Ah, scheiße. Und das mit, was soll ich jetzt wollen sagen? Fuck, jetzt hast du mich wieder rausgebracht. Jetzt habe ich gesehen, wie du daneben durchgeschossen hast. Egal, Hast du das egal, sowieso komm, wir wollen lassen es erwähnen? Aber Hauptsache sie patchet Savage seine verbuggte Hitbox, damit man mit Oppressor-Raketen sie besser treffen kann. Du, eben, jeder hat so seine eigene Meinung. Ja. Was Nein, Rockstar und einfach denkt so, und macht. Auch der mit dem Server, das habe ich noch sagen, genau. Es hängt halt auch schwer von deiner Internetverbindung ab. Ich habe eine sehr musst auch- gute Internetverbindung, ich habe Glasfaser. Eine bessere Internetverbindung bekommst auch du dort nicht. haben sie manchmal, auch dort können sie Probleme haben. Ja, weißt, es spielt ja keine Rolle, ob du eine gute Internetverbindung hast. Wenn der andere irgendwie nicht gerade so eine gute Internetverbindung hat, dann nachher kann sie gleich wieder rumballen. Voilà. Voilà. Spielt ja keine Rolle. Ja, egal. Was? Ich habe einen Oppressor MK2. Oder zum Beispiel, wenn man sniped und man nicht, also auf eine gewisse Distanz sieht man den Gegner noch und wenn er echt ein weiter ist, sieht man ihn schon nicht mehr, weil es einfach fuck, nicht mehr rendert. Mann. Also man sieht ihn einfach nicht, als wäre er unsichtbar. Ja, du. Weißt du, eben, schlussendlich, du kannst es niemandem recht machen, da müssen wir einfach festhalten. Ja, es ist Du, so. du musst einfach akzeptieren, oder ich sag halt einfach, also, ich meine, ich habe ja schon oft oder lang viel GTA gespielt. Ich meine, wie viel habe ich jetzt? Ich kann ja da gerade schauen, wenn ihr da noch am Rumschlägeln sind, da gerade. Was habe ich jetzt? Viel. Momentan habe ich 57 Tage und 18 Stunden gespielt. Ich glaub, Also ich auch meine, für kann- mich hat das Geld, das ich investiert habe, also jetzt nicht Shark Cards oder so, das habe ich auch noch nie gekauft, aber zum Beispiel das Game an sich selber. Also wenn es eben auf PS5 nochmal rauskommt, so eine remasterte Version oder nochmal so ein Upgrade, ich würde es mir eh gerade wieder kaufen, ich kenne mich. Weil es ist das Game, das ich am meisten spiele. Ist es so? Nein, einfach musst du mal überlegen, Ey, 7 fick. Jahre. Für welches Game wird schon 7 Jahre lang jede Woche irgendetwas noch neu laufend Hört mir irgendjemand? gemacht? Ja, jetzt Ja. hören wir dich. Bist du jetzt die ganze Zeit weg gewesen? Ich dachte, du seist einfach still. Ah, shit. Nein, aber das ist schon so, eben, es gibt keinen anderen Publisher oder eben, Nein, Hersteller, der so lange supportet. Und mit dem haben sie es einfach verdient, Geld zu verdienen. Sorry. Das ist schon einfach, heute nicht mehr darf irgendwie etwas kosten. Es muss alles gratis sein. Es ist einfach zum Kotzen. Es ist nicht mehr irgendwie etwas wert. Aber Hauptsache nicht 1500 Steine für ein iPhone ausgeben. Ah, so, ist ja so. bin ich mal losgeworden. Also ich habe selber alles bei Apple, aber ich gebe ja auch das Geld aus extra dort her, weil ich mega zufrieden bin mit dieser Ware und auch für mich ist es ein zuverlässiges Produkt und es passt gerade da, für das, was ich es brauche, ist es perfekt. Also eben, Nein, es ist ist ja immer. nichts gegen das grundsätzlich. Mir geht es nur so darum, so um die Einstellung, eben sich aufzuregen, ich meine, ab was regst du dich auf, wenn du sagst, Rockstar ist Geld gegeben, du musst nichts kaufen. Ja, das Du ist ja bist wie, nicht- du das ist ja genau gleich Weißt wie. du, das für das. Erzähl. Nein, mach nur. Ich verstehe es einfach nicht. Wenn du hast die Möglichkeit, alles gratis zu spielen. Und wenn du halt alles willst, dann musst du halt 10 Jahre lang spielen. Ja, massiv. Aber du kannst es machen, weißt du, was ich meine? Ja, das ist so. Und eben, Und darum weißt du, verstehe ich dann. Ja. Ja, erzähl, sorry. Erzähl. Ich hab gemeint, du bist Nein, fertig ist gut. gewesen mit deinem Satz. Ich wiederhole mich, erzähl. Ah, weil eben wegen dem, weißt, wegen dem iPhone kaufen und eben so Geld ausgeben für da. Eben, ich meine, da bin ich voll bei dir, weil ich habe gerade so das Zeug auch verfolgt, wo so die Gerüchte umgegangen sind, wie viel das ein Xbox Series X und PS5 wird kosten. So die Preise ein bisschen umgegangen sind, so zwischen, ja, können irgendwie so 500, 600 Stutz kosten oder so. Da habe ich auch gesagt, hey, ich gebe, also wenn jetzt ein PS5 rauskommt und sie kostet 700 Stutz oder so, also jetzt no Dann flex kaufst oder du so, die aber nicht. Ich kaufe das. Nein, ich kaufe das. Ja, logisch. Weil so, Ich würde weil, sorry, 2000 Steine ich han PS5, die PS4, die ich da habe, die habe ich, wo sie rausgekommen ist, seit zwei, ich habe sie, wann habe ich sie gekauft? 2013 sind sie rausgekommen, 2014 habe ich sie gekauft, die habe ich später gekauft. Ah, Und sie läuft immer noch. Und sorry, Ach, du die kaufst dir kann alle nicht. 2 Jahre ein neues Handy und gibst über 1000 Stutz aus, aber kannst dir nicht 750 Stutz Voilà. ausgeben Aber für das eine ist genau Konsole. das, was ich meine. Danke. Ich meine, das ist ja ist genau das, was ich meine. viel langlebiger. Klar, man kann, klar, jetzt können wir natürlich, gibt's wieder Leute, die dann sagen, ja, du kannst nicht eine Konsole mit einem Handy vergleichen und so. Ja, mal kannst du irgendwie gleich, weil es ist einfach, Oh, das ist so. Nein, es geht einfach so um das Prinzip, so die Wertschätzung von was etwas wert ist und was nicht. Ich kann dir noch ein anderes Beispiel machen. Wenn als Musiker einen Song rausbringst, die Leute Der sind sich zu schade, irgendwie 90 Rappen auszugeben für das. Sie laden es von YouTube oder von weiss nicht wo gratis ab. Wegen fucking 90 Rappen. Aber spielen es dann auf einem iPhone ab, das 1500 Stutz kostet. Weißt du, was ich meine? Das ist so. Ja, das ist so. Alter Mann! Ich weiss noch, früher Oder hat es eben- immer so ein Vine gegeben, noch, das mal, wo es noch Vine gegeben hat, vor TikTok und all der Kram. Hat's immer so, der King Bach hat immer so ein Video gemacht, gehabt, hat so gesagt, ja, so neue Jordans, so für weiss nicht wie viel 100 Dollar, kauft er grad und so eine App auf dem iPhone, so, eben so einen Dollar, er so grad so, kaufe ich nicht, viel zu teuer. Aber es ist ja so, es ist ja so. Ist genau so. Nein, man muss einfach all die Milliardenkonzerne muss man alle unterstützen, denen geht es so schlecht. Genau. Kommt immer ein bisschen darauf Nein, an, ist welche einfach so- Konzerne. Aber, nein, ist einfach so, bei gewissen Sachen ist es wie selbstverständlich, da ist es egal, was es kostet. Aber bei anderen Sachen fängt man dann an vom Motzen und ist einfach so, das Verhältnis stimmt nicht mehr. Ja, eben. Also, weißt du, ich sage jetzt halt auch, es kommt immer ein bisschen an, noch, ich sage auch, Preis-Leistung spielt natürlich schon auch eine Rolle und auch Qualität Ja, und hey, so. Ich meine, wie gesagt, nichts gegen ein iPhone, das so viel kostet. Also klar, ein paar hundert Stutz zahlst du für Äpfel, der drauf ist, da sind wir uns einig. Aber es ist okay. Die haben sich den Ruf aufgebaut, die geben Milliarden Werbung aus, das muss alles gezahlt sein. Das ist ja so. Aber einfach so, Und vor allem- wie soll ich sagen? Und vor allem die Einfach Leute, so das Grundding halt. Die Leute, die das produziert, ich meine, das Handy ist ja nicht, also, es Timo, ist ja du bist so, schon dran, gell? Nur so by the way. Ja, Aha. ich bin grad chatten lassen, sorry. Es ist ja nicht so leicht, so ein Handy so entwickelt, so Ah. programmieren, alle Teile richtig einsetzen und so, das kostet ja alles Geld, die Mitarbeiter kostet ja auch Geld. Und ich glaube, Apple hat ja nicht so wenig Mitarbeiter, ja. Das ist ja ein Milliardenkonzern. Ja, die armen Kinder wollen ja auch etwas zu essen. Oh, ey, Scheiße, ey. Alter. Hey, sorry, aber True Talk. Ja, das ist also. Nein, aber weißt du, ich habe ja, Die ich armen habe ja, Kinder, also da ist keine Marke ausgenommen, aber die armen Kinder, die irgendwie jetzt Kobalt aus Afrika aus dem Boden rausschlagen, da sind wir alle, da kannst du kaufen, was du willst, das ist immer so. Das ist so, Baller ja. OG, hui, jetzt kann man ja sabben hier. Ja, kannst sabben. Die geben nicht mal ein Rappen für das aus, dass sie das Kobalt von dort nehmen. Ja, weißt du, und ich meine, Das finde ich am schlimmsten. Bei der Apple ist ja, finde ich ja einfach krass auch, also jetzt, ich meine, ich habe ja selber iPhone und alles bei der Apple, darum spielt das nicht so eine Rolle, aber weißt du, ich habe ja früher auf dieser Branche gearbeitet, also gerade Telekom-Bereich, also ich weiss die Einkaufspreise von so einem iPhone. Also, ich sage mal so, ein iPhone im Einkauf, also wir sind jetzt ein unabhängiger Laden gewesen, also wir sind jetzt nicht Swisscom selber gewesen, sondern wir sind einfach Partner gewesen von Swisscom, also wir haben unsere Geräte müssen selber finanzieren. Für uns ist der Einkaufspreis von einem Gerät, also von einem iPhone, fast 1:1 wie der Verkaufspreis. Ja, das glaube ich so. Also, der, Apple macht Gewinn zwischen Apple, wo das Gerät selber tut, an einen Vermittler verkaufen. Dann machen sie Geld. Ja. Das glaub ich. Weil so ein iPhone XS Max, da wo ich habe zum Beispiel noch, das hat dazu mal irgendwie so, glaub's, 350 Franken in der Produktion oder so gekostet gehabt, hat's geheissen. Aber wahrscheinlich sind es etwa 150 gewesen. Ah. Was ist das manchmal, Mann? Wie lange wollen wir noch Golf spielen? Produktionskosten. Es Bis wir sind fertig sind. 9 Loch sind insgesamt, wir sind jetzt um 8 oder so, nicht mehr. Ja, Wie viel 8 Loch oder- haben wir schon? Noch eins kommt jetzt. Was? Oh mein Gott! Oh, er hat wieder Glück, weißt du. Der Aargauer hat wieder Glück. Schau mal, minus 4, hä? Ah, 28 zu 37, ja. Willst du ich nachher glaub, noch- das wird nicht mehr. Timo, willst du nachher noch ein Tennis spielen gegen mich? Ja, Nein, machen wir bitte noch. nicht. Fix. Fix. Also, machen wir nachher noch schnell gerade das Tennis. Ach du Scheiße, da kann ich aber lang Dann warten. spielen wir um die zweite, dann spielen wir um die zweite Runde. Also, Dann schau bei Gelegenheit mal auf Instagram. In die Nachrichten rein. Ja, mach ich auch schnell. Ich habe Need for Speed Heat und habe in 2 Tagen 24 Heat Points. Rockstar gleich EA Sports sind geldgierig. Ja. Aber es wird jedes Jahr teurer und teurer, heftig. Skybucks da, voll am reinlachen. Ja, ich früher so ein gutes Unternehmen gewesen, jetzt haben sie sich einfach selber kaputt gemacht. Hey, ich hab schnell eine Frage an dich, Luzerner. Du sagst früher. Wie alt bist du? 14. Okay, merci. Also, wenn du Es hat mich nur gerade Wunder genommen. Nein, es hat mich nur Wunder genommen, weil du von früher redest, was das dann bei dir heisst. Ah, bei mir heisst das, Dass ich so kann abschätzen. Dass ich mit 2 auf 5 anspiele, das heisst das. Okay, alles klar. Ich meine das ernst. Geiler Sieg. Ich han FIFA 07, 08, 09, 10, 12, 13. Nachher habe ich aufgehört für eine Zeit lang, habe ich wieder mit 17, 18 und nachher, ja, 19 habe ich nicht mehr gespielt, 20 habe ich wieder gekauft. Aber 20 habe ich nach einmal wieder aufgehört zu spielen. Ist nicht so mein Style. Geld ausgeben, damit ich eine bessere Chance habe, dass ich gewinne, das ist nicht mein Style. Ja, es ist halt wirklich so, du musst wirklich Geld ausgeben, damit du besser bist als Hey, da jemand. wegen dem Golf. Alles gut, alles gut. Oh Gott, Mann. Da, wo schießt jetzt der Ball her? Mal dort her. Nein! Pay to win, ja, schon ein bisschen so Skybox. Oder Skybox, sorry. Bei gewissen Games ist es FIFA, ja. wirklich so. Alle E-Sports, alle Games von EA sind Pay to Win. Alle. Jedes einzelne. Ich weiß gar nicht. Ah nein, ich glaube, eins ist nicht und eins zweites, aber ich weiß gar nicht, ob das überhaupt von EA ist. Ist Formel 1 von der EA? EA? Nein, oder? Nein, das ist von Codemasters. Eben. Aber UFC ist von EA und dort musst du einfach gut im Schlägeln sein. Ganz einfach. Muss auch im echten Leben sein. Also wenn du wieder dort schlägelst, musst du nicht genau gleich sein. Es gibt nicht so viele Leute, die das können. Oh, ich bin dran. Oh Gott. So, ich habe gerade in meinem Chat etwas gelesen. Oh, schön. Ja, wo ist das Loch? Das Loch. Hat sie gestern auch gesagt. Ai, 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 Timo, ai, ai. Timo, kommst du zu mir, ich zeig dir das Loch. Nein, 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 nein. Ah. Ey, die ganz Scheiße. Da, wie ist der Wind? Alter. Ey, nein. Wie ist der her? Word. Ja, das habe ich jetzt gerade sagen. Ah, fuck, ich bin dran. Scheiße, sorry. Ja, ich kann nicht mit dem direkt schießen, komm. Egal. Egal. Ja! Ja, nein! Oh. Einfach der Stängel ist ja nicht durchsichtig, oder wenn du das Bauli dran ballerst, fliegt es wieder weg dort. Ja. Hey Bruno, ich schick dir schnell etwas. Bitte kein Porno. No. Machen wir wieder einen Treffpunkt bei mir in der Wohnung und lass etwas kommen. Aber ich denke, EA Sports. Nein, nein. Ja, komm, wir lassen das Thema im Fall gescheit. Ja, sonst. Ja, Das ist eine never-ending Gegen EA Story. Sports muss man so viel schießen, wie man kann. Das ist nötig. Das haben die verdient. Also ich finde es schon, also so ehrlich gesagt schade, dass sie ihr Spiel einfach kaputt gemacht haben. Aber die Oh, schlimmste geil. von allen Nice. finde ich Hey, minus 5 Timo, hey, jetzt das ist schon die zweite Runde. Ja. Die schlimmsten von allen, die sind noch schlimmer als EA, sind die Leute, die die Fehler ausnutzen in diesem Game, um zu gewinnen. Das sind die schlimmsten Leute. Ja, das ist ja bei Deswegen ist GTA das- ja auch so, wenn man dort glitschen. Die Fehler tust du ausnutzen. Ja, aber dort ist es. Dort glitchen, also Geldglitchen hat ja nicht mit zu tun, wer besser im Game ist als jemand anders, oder? Aber im FIFA hat das etwas zu tun, weil du machst es 1 gegen 1 im Fußball. Und du nützt einen Spielfehler, um besser zu sein als andere, weißt Mhm. Das finde ich dann noch grusiger von den Spielern als von EA Sports selber. Wie, also, ja, wie soll ich sagen? Aber irgendwie fällt mir das auf, dass alle Spieler jetzt versuchen, neue Leute an ihr Spiel anzubringen. Ich weiß nicht wieso. Zum Beispiel bei MW ist mir das besonders aufgefallen. Wenn zum Beispiel die Map-Struktur ein bisschen schaut. Es gibt einfach zu viele Fenster, zu viele Gebäude, wo man sich kann verstecken kann. Und Hey, Flex und nur ruhig. Alles gut. Ich bin Zweiter. Okay. Und sie sagen sogar öffentlich, dass das Spiel für Leute gedacht ist, die noch nie das gespielt haben, wirklich noch nie gespielt haben. Und dadurch werden die Spieler, die wirklich gut sind, in einem Shooter-Game, in einem COD, wirklich vernachlässigt. Vernachlässigt. Und für die wird nichts gemacht, einfach nichts. Einfach so wie Dreck behandelt. Hey, schnell eine andere Frage. Weiss jemand, was morgen für Wetter wird? Morgen. Es schneit morgen. Ich glaube, es hagelt morgen. Es hagelt. Ein Tornado kommt vorbei. Morgen. Ja, morgen regnet es. Ja, regnet. Wie schon gesagt. So, hey, ich habe gewonnen hier im Golfen, hä? Jetzt mal festgehalten haben. Ich habe meine Lektion gelernt. So, ich muss schon kurz ins GTA 5 geschaut, den Dings noch umwechseln. Und dann können wir es als Tennis machen. So, ich gehe schnell heute aufs Toilette, während es ladet. Nicht nur 1000 Franken. Nicht nur 1000 Franken. Es sind mehr. Es sind wirklich mehr. 1000 Franken ist zu wenig für das Game. Wenn du 1000 Franken investierst, kannst du dir, warte, 100, mit 100 Schluss kannst du dir 12.000 FIFA Points holen. Mal 10 kannst du dir 100.000 FIFA Points holen. Und ein Pack kostet 2500 FIFA Points, ja, ist gsi. Wie viel kannst du öffnen? 50 Packs? Ist ja nichts. Nichts. Dreck, nichts. Und dann sind die 50 FIFA Packs auch nicht einmal gut. Das ist ja das Behinderte dran. Das ist ja das Schlimme dran. Gebiet aus, aber bekommt nichts. So. So, schauen wir wieder ins Online rein. Ja, das ist halt EA, weißt du? Ja, nur EA. Es gibt nur, wirklich, es gibt nur die Firma, wo das macht. Du kannst dir grad FIFA Points holen, grad. Du musst dir nicht mal PSN-Karte holen. So, Zielmodus habe ich geändert. Oh, ich bin in öffentlicher Sitzung allein. Geil. Katastrophe. Also, wenn So, das so ich ist. bin wieder da. Ist die Diskussion durch? Nein. Erzählst du gäng noch? Okay, hallo. Eine im Chat hat geschrieben, bei Mediamarkt verkaufen sie FIFA Points anstatt PSN-Karten. Weißt du, bei FIFA liegt's gut, bei FIFA ist es nice, weil vielleicht liegt es einfach daran, wie unorbitant extrem behindert viel sie diesen scheiß Fußballer müssen abdrücken, für ihre Fresse Oh, im ich bin Game zu haben. online. Ich stehe mich Aber das ist ein Thema für sich. Ja, Hey nein, Jungs, ich komme eigentlich, gerade, hä? Komme Ja. grad wieder. Das Geld. Ich finde, okay, wenn sie echt die Geld machen mit dem München halt, weißt du, wenn die das ja nicht Warte, wo bist du? Community ausnutzt. Bin ich bei dir Und in der dann da Sitzung? Packs, Ah ja. Ja, und dann da Packs bekommt, wo einfach das Münz Auto ist, kannst anders du Müll. in der Dann Nähe ja, von dann weiß ich auch nicht, wer dir den, helfen kann. dort wo die Dings Kannibalen wohnen. In der Nähe. Von 7 an weg. Tut er auftauchen. Dann weiß ich auch nicht, wer dir Du bist in der auch noch Hütte helfen dort, kann. hä? Nein, wo bist du? Weißt du, das ist ein Mariachi-Auto mit der Gitarre hinten dran. Ah, ich weiß das Auto. Ey, jetzt GTA ist hure verpackt. Meine letzte Zeit Ah, nicht so für uns Ziele. Ah Ja, ja, bei ja, mir das hat's sowieso. umgeschlagen. Aber müssen sie ja selber wissen. Ich wette, FIFA 21 wird für nicht einmal 25%. Oh, Ich höre hey, das. hier ein Spieler. Wer ist das? Ich bin wieder da, hört mich? Ja. Affenficker. Wer ist das? Ja, das ist einer so aus meiner Freundesliste da. Kasel, kannst du die Party laden? Er hat gerade reingeschrieben. Jetzt lade ich niemand mehr in die Partys ein. Für aber. Nein, das ist schon nicht so. Ah, jetzt nach dem heutigen. Immerhin hat er mich nicht abgeschossen, weil normal schießt er mich gerne ab. Nach dem heutigen Ich weiss nicht, was Livestream der habe ich hat. etwas Neues gelernt. Egal. Bruno, Ich weiß nicht, was ihr Ja. habt mit dem Zielmodus. Ich kann euch einfach nachher joinen Ich und dann lege fragt jetzt, sie, wie ihr wollt wechseln. Ja, Ja, aber jetzt das das ist, besondere weil Outfit wahrscheinlich im Bruno reingejoint bist oder mehr, je nachdem. Ja, weil ich bin rausgegangen aber und bin ich habe vorhin wechseln. Ja, aber eben, wenn ich zu einem wechsle, den er geändert hat, kann ich ihn einfach so wechseln, oder? Ja, das ist mir schon klar, da kommt ein Black Screen, Okay. wo es drauf steht dann. Genau. So, Ja, ich hab keine Ahnung von dem. Affenficker. Der andere Affenficker heißt er. Also Wo ist warte, der du bist ja da unten gerade da. Hast du gerade das Auto da vorne da? Ja. Ja, also da. Ich komme schnell zu dir, du musst schnell meinen Style anschauen. Okay. Ah, eben, Jungs, soll aber ich den habe ich soll glaub's ich auch. euch Last Man Wie heisst Standing der? einladen? D-Class Tornado Klassiker. Ja, den habe ich kannst auch. Den kannst du nicht kaufen. Ja, Die Gitarre. den habe ich beim Dings bekommen, über Mystery am Dreirad. Mit der Gitarre? Ich glaube, ja, nein, ich glaube, ich habe das Dach oben drauf. Ah ja, aber ja, Gitarre hinten dran, schau. Das Auto spawnt eine gewisse Zeit und dann musst du den Fahrer abschießen, Ah, bevor geil. ich die Klippe oben runter. Und dann habe ich ihn gemischt. Also ich habe Penisfelgen drauf und vergoldet. Sogar mit den Sombreros noch drin, ey. Ja. Da, Tornado. Ah, scheiße, Mist. Ah, warte, ich muss da den scheiß Treffen. Ich kann das Last Man Standing starten. Ich hoffe, es ladet doch alle ein. Wer ist das hier? Der mit dem Machen wir jetzt Numbike? das Tennis? Ja, wir machen noch das Tennis. Ja, die anderen können ja schon in Dings reinkommen. 800 Meter, 700 Meter. Aber das wird auch ein bisschen schwierig mit Dings. Wer schießt da? Ja, kommt da, wieder mein Garage. Töpf schnell explodieren lassen. Weil da ist ein komischer Spieler mit Nubbike. Du, ist ja Timo, komisch. Timo. Ich werde hier nicht Du bist- ah, abgeschossen. Scheiße. What you need, boss? Some wheels? I can bring 'em round. Normal, sobald Und ich in wieder der Garage. öffentlichen Lobby komme. Warte, ich komme. Keine Ahnung, wer das ist. Das nicht. Ah, mal, das ist, glaub ich, auch eines meiner Freundesliste, glaub ich, oder so. Der hat sein Style. Ah, der So will bei geht's, mir hä? einsteigen. Da geht's. Ah, warte. Warte, Ego-Perspektive. I'll bring it to So. you. Nice. Haben wir eine Ich Einladung schwöre. bekommen? Abuche ist da. Nice, Mann. Geil. Ja, Haben aber wir- auch, ich glaube, machen zuerst das Tennis. Jawohl. Ja, ich lade die anderen schon mal ein. Da, mir sieht das so aus, ich habe einfach eben das Dach oben drauf und ich habe ihn einfach Ach so. lackiert noch. Ah ja. Ich gehe Dann habe ich mal eben über zum das Tennis. saure Rad gewonnen. Da, ich fahre mal mit dem spielen, wo ich nicht einmal kenne, wer das ist, bei mir in die Garage rein. Soll ich das Tennis starten, Timo? Bist du schon dort? Nein, das kann man nur zu zweiten. Ja, okay. Ich bin Da glaube kann man nicht irgendwo zu in der viert. Nähe. Eigentlich könnten wir eigentlich zu viert, oder nicht? Habe ich gedacht. Ich schaue grad schnell, ich bin jetzt gerade dort. Also wenn du dort bist, kannst du mir Einladung schicken. Ich bin glaub's, ich sehe es gerade nicht auf der Minimap, wo es eins hat. Da, ich zeige Ja, den es ist Typ da am mal. Flughafen, also beziehungsweise da am Stand, wo wir was Deutsch jetzt ist. Er hat die gleiche Jogginghose wie ich. Affenficker, kannst du mal probieren, bei mir reinzukommen, ob das geht? Alter, 300 Kommentare unter dem Livestream. Bruno hat letztes Mal über 1000 gehabt, sie haben heute eskaliert. Sicher nicht. Ja, 1061. Hure geil. Und das irgendwie von 4, 5 Leuten, weißt du, so. Richtig krank. Am Zuspammen. Da, Hey, du wo ist hast das? mich. Tennis, Mann. Das ist Ghost, nicht mehr. Ah, wo, da oben Ghost, ist eins. Ghost Ich Serran. heiß, ich heiß. Ah, ist eins. Warte, ich schicke dir so eine Einladung. Machen Schau, wir mehr. Wie viel Sätze willst du spielen? Wenn wir auch Tennis spielen. Mach nicht zu viel, Ja, es geht hure lang im Fall. Also, Ja, schick aber dir mach nur Einladung. einen, oder? Okay. Kurz Ja, mach so. schon mal einen. Fährst du gut weg, Timo? Bruno. Ja, ich fahre gerade dorthin. Komm wir dir nachher. Aber ja, wenn der jetzt, wo bei mir drin hockt, die abschießt, schieße ich ihn auch ab. Da fackel ich nicht lang. Wenn der mir jetzt abschießt, ich schieße zurück. Oh, sogar im Vespucci Beach unten, Mann. Oh, Richtig nein. geil, ey. Kann ich nicht. Hol ich mir gerade Komm ich noch da schon wieder Sonnenbrand Warte, ich gefunden. schick dir schnell. Er muss von der anderen Seite rein, glaub Ja, Das von ist scheiß hier, Tennis. glaub ich. Da. Hat Ah, ja, er da. angesendet? Okay, es ist angenommen, gut. Kannst du jetzt bei mir reinkommen? Geht das? Oder muss ich... Warte, ich schick dir gerade... Einladung. So, Tausiger auf mehr. Meine Damen und Herren, das zweite Turnier von heute Abend, Bern gegen Aargau. Tome gegen Timo G. Ich kann dir keine Wette auf dich setzen, was soll das? Ja, jetzt soll er auf dich wetten. Oh, Hat er eingeladen? so. Das heisst, Grundschlag da. Okay, gut. Ich weiss, Okay, wie dann ich schickt er gerade die Einladung. Ist gut. Come on! Come on! Wenn wir uns noch aufwärmen zuerst. Ein Satz, oder? Voll rein. Nur ein Satz Ja, oder so. nur ein Satz. Ja, Er hat das sich sind sauber 15 umgebracht. Punkte. Meine Freunde. Hä? Ah, Super scheiße, ja, wenn ich. stark. Warte, Da, ja, Okay. warte. ist raus. Ich hab gemeint, ich kann nochmal, wenn ich noch nicht parat bin, oder ich muss jetzt drücken. Ich muss zuerst wieder schauen, wie das geht. Oh! Sag dir ehrlich, ich habe noch nie Tennis gespielt. What the fuck, ey? Also ja, gestern der Logito 3 oder 4 Mal Armdrücken gewonnen. Ich habe aber auch nur, weil ich es noch nie gespielt habe. Armdrücken habe ich, glaube auch noch nie gemacht. Ja, da musst du Aber einfach wir die können gerne X-Taste noch- richtig kloppen, habe ich gemerkt. Oh shit! Oh mein Gott! Hast du gehört, Bruno? Oh, hä? What the Hast du gehört, fuck? Bruno? Was? Timo Federer, Wir kannst du mich gerne nennen. mal live machen. Nein, nicht live. Aber, was ist jetzt Fatty, doppelt oder nicht? Affenficker, ich kann dich einladen. Sicher nicht. Dann zahlst du einfach eins und ich zahle einfach eins. Es ist also, Okay. es müsste wieder Hey, anfangen. Punkt. Jetzt läuft bei mir noch jemand vor dem Fernseher Wow, durch, das hey, Amigo, was soll da? Alter Schwede, Mann. Ja, geübt mit dem Bruno. Leute. Ja, ich merk's, ich habe schon lange nicht gespielt. Ja! 2-0. Oh mein Gott. Spiel verloren. Alter Schwede, Mann. Timo, ich muss dir einen Gruß sagen vom Nils, der vom Saarländer. Gstaad. Ah, vom Gstaad. Ja. Yes, nice. Gleichfalls, merci. Er ist ein paar am Streamen, Nils. Er ist einfach auf Twitch. Aber ich warte, ich hau schnell kurz seinen Link rein. Könnt ihr aber ihm schauen schnell. Nee. Einen Moment schnell, mich läutet jemand an. Komm Ja. ja. wieder. Ja, das ist jetzt meine Chance, hä? Warte mal schnell. Yep. Hey, ich habe keine Ahnung mehr, wie das Tenniszeug geht. Vor allem irgendwie versuche ich da voll den Powerschlag zu machen, aber irgendwie. Scheiße, hast du jetzt schon geschossen? Ja, sorry. Ah, ich bin am Chat lesen, gewesen, beziehungsweise bei dir am reinschreiben. Egal, komm, sei Schon dir ready? gegönnt. Ja, hau raus. Batz! Boom. Dann. Ja, jetzt kommt's. Nein! Oh, ey, what the fuck? Hey! Das ist knapp. Ey, also sorry, also der hat die jetzt sogar noch verwünscht und ich bin nicht so sportlich eigentlich. Ja, manchmal ist es hure yes. Warte, jetzt probieren wir mal so etwas. Gehen wir da so, kann ich da rüber? Ja. Zu über 79. Salü, salü. Du hast gar nicht geschlagen bei mir, was soll da? Eben das Game. Ja. Hey, was soll da? Warte, jetzt schau ich gerade schon in meinem Stream, wie das Oh. ausgesehen hat. Warte, ich geh. Ja, einfach, ich hab geschlagen, aber er hat irgendwie. Muss ich Ja, gar das nicht passiert bei mir auch manchmal. Ich schlage, aber er trifft nicht den Ball. YouTube hat Ey, was soll das? 79. Bist du jetzt der T79, 97 nehme ich an, ha? Der T97 ist der Nils, ja. Huah! Ja. Nein, weil auf Twitch heisst er darum anders, glaub Aha, ja gut, das ist. Ja, ich. Dass logisch. er ist. Einstand. Logito. Oh, der ist nicht schlecht gewesen. Nein! Oh, yes! Ja, Sind ja noch, okay. etwa, sind ja noch Nice. etwa 45 Minuten dran. Der Simi fragt, ob wir noch in 45 Minuten noch am Gamen sind. Ja. Ja, ich ja, lade dich schwer. nachher, ich lade dich nachher zu Schwer Last zu Man sagen. Standing ein. Ja, wenn du das sagst. Hey, was soll das mal? Ich schlage da nur Luftlöcher als etwas anderes, Mann. So, um was haben wir wollen wetten? Ich hole Ja. auf. Nein, ich reisse die Schnurren noch nicht zu gross auf. Man kennt ihn. Schreibt mir da etwas rein. Oh, jetzt hab ich lesen. Alter, ey, das gibt's ja nicht. Kein Übermann. Salü. Okay, jetzt kommt die wichtigste Frage. Frage für einen Schweizer: Bratwurst mit Senf oder ohne Senf? Das fragt einer bei mir im Chat. Safe ohne. Ich kann es dir nicht beantworten. Mit Ich bin kein Senf, Mann. Schweizer. Hey, Senf mit ist Hä? hässlich. Hä? Hä? Hey, Boom. Da hat einer geübt, hä? Wieso hast du denn von Anfang an Das ist Tennis spielen? meine Rache. Ja, ist deine jetzt deine Lektion, deine lang ersehnte Lektion. Oh, jetzt aber, der ist nicht. Ah, scheiße. Den hast du nicht. Ah, jetzt muss ich vielleicht ein bisschen säckeln, aber den Ey, Gott. Ich könnte Okay, ausrasten, Mann. Das tut gut. Ich glaube, das ist etwa das erste Mal. Ja, siehst du jetzt mal, wie das ist, hä? Ich bin sein Controller jetzt drin, Mann. So geht's mir etwa in jedem Spiel. Okay, der ist Yes! Aufgeschlagen wie der Federer, ey. da. Hey, da hat jetzt einer nicht gestimmt, wie der Lamar. Und bei mir ist es eine Frau gewesen. Yes. Oh nein! Nein! Yes! Oh. Yes! Okay, der ist verdient. Der ist wirklich verdient. So und nicht Zuerst hätte ich mal anders. die Schnurren nicht zu weit aufgerissen. Es fliegt mir immer um Hey, die da Ohren, läuft- wenn ich mich zu früh freue. Nein! Yes. Da läuft bei mir einfach gewonnen. das Ding Dr. Dre. Ist noch nicht fertig. Ah, wie es heisst. scheiße. Ist noch nicht fertig. Freu dich nicht zu früh. Ich habe kein Wort verstanden, Kass. Ja, da läuft irgendwie Steel, oder da von Dr. Dre, Steel irgendetwas, Mann, wie Ah, heißt. Still Dre. Ja, Steel Dre, ja. Nice. Gott, Ja. verdammt, Mann. Oh, sorry, aber ey, ich raste jetzt aus. Ich schmeiß jetzt den Controller an die Fans hoch, ey. Ich muss mich konzentrieren. Besser wäre, sie nicht die Sekunde aus. Und der Popka! Er lässt mich huere allein Yes! yes! Und er verarscht mich und... Ja. Immer noch im Tennis. Yes! Ja, ich hol auf, ich hol jetzt auf. 3:1. Okay. Ich muss nicht. What? Hä? Du hast bei mir fast Luftloch geschlagen! Hä? Du hast bei mir fast Luftloch geschlagen und du hast ihn gleich verwünscht. Was Ey, schnell, manchmal. Lokito? Ich komme nicht raus, manchmal. Gut. Da. Da kassiere ich noch Copyright da bei dem Feld da unten. Oh, scheiße, ey. Nein! Hey, ja, geschlagen. Siehst du, es passiert immer. Ich drücke, er schlägt, aber der Ball trifft er nicht. Es ist 40:0. Oh! What? Oh, da habe ich... Oh! Nein! Oh! Oh, Scheiße! Nein, fuck! Ey. Oh. Wieso gibt's da keinen Hechtsprung, Mann, in dem Drecks? Ja, das habe ich mich auch schon gefragt. Ich wäre nur rumgumpen, Mann. Scheiße. Oh, jetzt aber! Yes! Hey! Hä? Ich hab gedrückt. Du bist so ruhig geworden. Ja, Alle Fast schon. konzentriert wie ein Mohren. Okay. Eieiei. Hey, ich schlag drauf. Okay. Nein, nein. Ja. Oi. Bist du. Ja, Mann. Nein, scheiße, Mann. Ah! Wie viel Spiel muss ich gewinnen, dass ich den Satz gewinne? Vier, Sechs. fünf, sechs? Glaube ich. Ihr habt einen Satz gewählt, oder? Ja. Ja. Wir auch. Ich hab Finken an. Oh! What? Aber ich hab, Ey, es hat voll so ausgesehen, als würdest du gerade ausschießen. ja, ich hab auch links übergezogen eigentlich, aber er hat gleich rechts übergeschlagen. Siehst du? Es ist schwere Jesch, Mann. Ich drücke, er schlägt, aber er trifft den Ball nicht. Ja, das ist bei mir vorher auch die ganze Zeit passiert. Oh, Scheiße! Oh! Ich hab gemeint, du spielst rechts über, Mann, so ein Sieg, ey. Gib Gas, schreibt Ah, einer im siehst Chat. Sorry, Bitte. aber Dance ist Ja. etwas, was ich einfach nicht kann, Mann. Hure schwach schon geil, Aufschlag ja. gewesen. Ist das bewusst gewesen? Ach Gott, ey. Ja. Wann ich frisse jetzt den Besen, Mann. Yes. Ah, aber schade, ich habe schon mal nicht zu 0 gewonnen. Da bist du langsam. Batz! Lokito hat einen Breakball. Nice. So, Chat, kommt da noch etwas? Ich habe gerade meine Faust auf meinem Stuhl kaputt gemacht. Siehst du? Ja. Oh, Ja. der ist hier. Warte schnell, Bruno. Ja, hä? What? Du hast es gesehen, ich habe geschlagen. Ich bin da gestanden und ich habe geschlagen. Ich glaube, sie Er sind schlägt zwischen neben deinen dem Beinen Ball durchgeschossen, ja. Bei mir schreibt einer in den Chat Go Demo. Ah, geiler Sieg, geiler Sieg. Oh! Der hat mich jetzt abgelenkt. Hast du das Go vorher auch gesehen, Flexu? Hä? Wie er mich fertig gemacht und ausgelacht hat? Er hat ich hab's doch auch mal verdient zu gewinnen. So ein ist im Leben. Ja, du weißt, ja, alt habe ich genau gesehen. Ah, Ja. shit. Weißt du, vielleicht shit, lasse ich die einfach nur gewinnen. Aha. Wäre auch lieb. Nein. Ja, Punkt. So Ich bin wie wirklich- dich vorhin ich bin im wirklich nicht Golf gut im gewinnen, weil du Tennis. 1000 Abos hast. Ich bin wirklich nicht gut im Tennis. Also da ist etwas, Gott verdammt, Mann, das ist auch etwas, was ich nicht kann. Ah, ja, ist schön. Nachher Siehst du, klatsche ich ja, den, drück. nachher Ich drück klatsche ich und den der Tennisschläger schlägt an den nicht. Mann. Ja, voll. Das ist scheiße, Mann. Oh, nee. Gott. Ja, nice. Ins Netz rein. Okay. Das ist bei Ich mir habe auch. ein bisschen andere Schläge ausprobiert. Ja, ich probiere auch immer andere, aber irgendwie check ich es nicht so. Der ist jetzt auch ganz komisch geflogen. Gott, ey, Ja. das gibt's ja nicht, Mann. Aua. Aha. Gerade der Arm am scheiß Mikrofon angeschlagen, Mann. Siehst Ja. du? Ich drücke, er schlägt, aber trifft nicht. Also wenn nicht, hättest du gemacht, hättest du Nein! Was ist das für ein Curveball gewesen, Yes, go Demo, ey, du bist so Shit. ziech, was schreibst du mir in den Chat rein? Mann? Wert, was ist viel wert? Du Pro-Gamer, ey. Oh nein, das war ein bisschen schwach, glaube ich. Ah, hat noch gelangt. Was drehst du dich einfach im Kreis? Ich bin ganz normal zum Ball gesagt, du hast gedrückt, du hast gesagt, einfach zweimal im Kreis. Wie geil das ausgesehen hat jetzt. What? Oh mein Gott. Das gibt's doch nicht. Wow, shit. Nein! Oh. Nein, nein. Yes. Yes, jetzt hol ich auf, Hey, jetzt hol schön ich auf. zusammen, ich gehe Pause. Gute Nacht, Roni. Schön, bist du mit dabei gewesen. Schöne. Ciao, ciao. Ah, ja, So, okay. jetzt hol ich auf. Oh, Scheiße. jetzt hat sie meinem Nacken geschlissen mal wieder, ey. So. Ist so Voranspannung. Ja, vom wirklich. Aufhocken, gell? Also, Yes! deine Bälle machen gegen so komische Kurven. Ja, das ist der Topspin, das ist der Sora, das Ist das Kreisli. Topspin? Ja. Ja. Der ist wieder. Das ist Der verdammt schlägt, aber mühsam. trifft nicht. Der Hurenball. Hurenball. Was ist das, Mann? Das verarscht mich hure. Ah, jetzt muss ich aufpassen. Jetzt muss ich mich mal einfach konzentrieren. Ich warte jetzt auf deine Lektion. Yes! What the hell? Breakball. Ah, schau jetzt. Könnte ich doch. Spielt er nur noch mit seinen scheiß Topspins. Nein, der vorher hat einen Grundschlag gemacht. Oh, das war ein schwacher Schlag gewesen, hey. Warum? Warum? Eine Idee, macht doch einen Stream-Momente-Kanal. Aber da halt, wäre schon eine coole Idee, aber für da habe ich leider nicht so viel Zeit, noch einen zweiten Kanal zu machen und mit Stream-Highlights aufzuladen. Ja, aber hast du jetzt das vorhin gesehen? Anstatt dass er schlägt, kommt er einfach auf die Seite. Ja. So richtig so erschöpft, ist weil er jetzt nicht hat los? mögen übersäckeln. Oh mein Gott, ich hol auf. Ich hol auf. Ja, jetzt muss ich wirklich aufpassen, fuck. Aber es war bei mir und Bruno letztes Mal so gewesen, am Anfang habe ich Huren abgehackt und dann plötzlich habe ich gecheckt, wie es geht. Oh shit! Nein! Ah. Ja, so eine Stream-Highlight Der ist wäre wieder. geil, aber dann müsstest du wie Der jemand schlägt, alles aber trifft den Ball nicht. Ja, das ist so. Müsste ich jemanden anstellen. Für das langt leider kein Geld der Welt. Ja, definitiv. Da müsste ich mir einen von China Also oder gut, Afrika ausser anstellen Ich lassen. wollte sagen. Outsourcen. No Alter! rest ist. Ah, But there is a good chance. Well, what do you think? Das darf nicht wahr sein, Mann. Ich find's lustig gerade, ey. Wow, shit, der kommt mit Schmackes, alter Schwede, Oh. Mann. Jetzt ein bisschen falsch geschlagen da. Hey, der ist Das nur ist ja schnell alles. gekommen. Es war so ein Super Smash gewesen, wie auch auf der Nintendo Wii. Ja, am nächsten Tag alles wehtut. Wenn du die Wii-Kontrolle voll durchgezogen hast. Ja, Dennis Arm vom Gamen. Nee. Batz. Ja, come on, der. Wie? Wie hast du den noch. Oh Gott, wie Easy hast du den habe noch ich den noch verwünscht? Ja, ganz langsam. Ja, Banner-Style, ja. Jetzt bin ich aber nervös da. Komm, spiel da, komm. Jetzt Spielsatz und Sieg, komm. What? Ja, komm on, der ist nicht mehr. Yes. Topspins, nein! Nein, das war Grundschlag gewesen. Der, der sich so gecurved hat, vorher. Das ist jetzt alles mit X gewesen im Fall. Die ganze Zeit. Aber musst mal, wenn du meinen Stream noch offen hast, musst du mal schauen, wie deine Da ist jetzt Bauländer ein so komisch Topspin ist schon gewesen. wieder. Da ist jetzt Okay. einer gewesen. Oh Gott. Warte, schau auf deinen Stream, ja. Schon schauen. Ja. Vielleicht machst du irgendetwas, was ich nicht weiss. Oh shit, du spielst ja schon! Da ist jetzt auch ein Topspin gewesen, ja. Nein! Aber schau mal, wie der komisch. Das ist hure jetzt. Ich drücke zum Schlagen, der Ja. Jetzt Jedes ist plötzlich Mal, so wenn schnell runter. Wenn ich den Topspin mache, dann geht einfach der Ball, also beziehungsweise der schlägt er nicht zurück. Dann kommt er eben irgendwie auf die Seite oder so ein Scheiß wie vorher. Jungs, ich gehe mal, gell? Ich muss schlafen. Ah, du bist noch da. Hey, easy, gute Nacht. Gute Nacht, schöne. Hey, ciao, gute Nacht, gute Ciao. Nacht. Ciao, ciao. Ciao. Uff. Endlich ist der weg, Mann. Bruno! Oh Mann, ey. Bruno, nein. Was? Bruno, Wir sind im Streamen. Oh, scheiße. Ja. Nicht so gleich. Nicht so wurscht. Ist mir wurscht, ist mir wurscht. Da werden mal zwei Egal. richtig gute Kollegen. Yes! Nice, nice. Ah, Mist. Spiel verloren. Scheiße, komm. Schau jetzt! Alter, 5:4. Wie 5 viel zu muss 4. ich? 6 muss ich haben zum Gewinnen. Aber wenn, glaub ich, 5-5 steht, musst du 7 haben oder so, Ja. hab ich gemeint. Wow, shit! 4-1. Nein! Was ist das gewesen? Er schlägt einfach komplett falsch. Ich glaube, das ist manchmal, wenn du Topspin machst, ist die Chance recht gross, dass du ihn nicht triffst. Hast du probiert, Topspin zu machen? Nein, Silence Dingsbums. Ich drücke mich einfach so etwas zwischendurch, ich weiß gar nicht. Hey Gott, Tori, Mann. Okay. Ich glaube, ich bin zu Leonie, konzentriert, moin. was ich mache. Also wir halten fest, Tennis ist nicht mein Spiel. Das ist noch nicht vorbei. Ich konzentriere mich jetzt bis Oh, das durch. ist mein Controller. Wie lange geht der Einsatz noch? Es steht 5:4. 4 Bei mir 2. steht 4-1. Ah, fuck mit dem Zeug da. Oh, shit. Yes! Da habe ich gesehen kommen. Ist alles noch offen. Es ist eigentlich wie immer so, plötzlich hat so wieder eine Phase, wo er einfach ein paar Punkte macht. Ey. Und manchmal habe ich auch das Gefühl, probiere ich extra schön zu spielen, weil ich so in deine Richtung schieße. Oh shit! Nein, Mann! Ja. Das hast du von deinen Topspins! Yes! So, ich will da schon den Schläger Yes! rühren, Mann. Gratuliere, Mann. Ah, Dankeschön. Hey, was für das Gefühl, ich habe mal etwas gewonnen. Kann ich verstehen. Wow. Ihr seid fertig. Ja, Wir sind jetzt fertig, wie ja. steht's bei euch? 4-1 momentan. Ja, super Match. Das heisst, wir sind wieder unentschieden, oder? Einer ist Golf, du, einer ist ich, Tennis. Und abgesehen von diesen 10 Rennen, die ich schon gewonnen habe. Ja, aber das nein. ist deine Paradedisziplin. Du machst Ja, das nichts ist so. anderes. Das ist so. Siehst Ja. Und ich fahre echt quasi nie Rennen. Ich habe ja nicht mal anständige Autos. Also für solches Zeug. Ich bin auch so der, der Autos kauft, weil sie mir gefallen und nicht, weil sie schnell sind. Wieder. Ich So. schlage, trifft den Ball nicht. Ja, voll. Ich hab's genau gewusst, du hättest mich schlagen. Komm da, Nein, ich hab da noch ein ich Geschenk von letztem Mal. Oh, scheiße. Ich hab dir echt die Hand geben. Hier, komm. Hey! Au! Sack! Hey, hau ab! Weißt du, ja, Freunde, ich kann dich nicht anvisieren. Hier, komm, ich will dir noch die Hand geben, ich will dir noch gratulieren. Da, kannst du an meinem Finger schmecken. Ja, komm. Da. Hier, gib mir die Hand. Ah, wo bist du? Hier. Gib mir die Hand! Nicht in mein Gesicht, das ist Corona, Abstand. So, jetzt hab die Hand raus, komm. Hat mich So. gefreut. Gratulation. So klar gewesen. Noch einen nachstechen da. Zeig dir mal. Ja, so gut. Hä? Es ist einfach ein NPC neben dir gespawnt, wo du gestorben bist, neben dir ein NPC gespawnt. So geil. Du hast den abgeschlagen, oder was? Nein, aber ich bin jetzt gerade verschrocken. Aber jetzt gehe ich mit dem, auf ihn los mit einem Bierli. Da, der da mit dem Rucksack da. Hä, welche Waffe? Ah, die da ist es. Ey, gewesen. ich sag dir's, ich hätte so Bock auf GTA Roleplay im Fall. Ah, das habe ich gesehen. Da ist echt noch witzig, scheint's. Das ist hure geil. Ich bin die ganze Zeit schon am probieren, auf einen Server zu kommen, aber es ist... Irgendwie bin ich auch einfach zu blöd für einen Fragebogen auszufüllen. Hey! Ja, jetzt, ah, da bin ich einfach abgeschossen, nice. Jetzt am Au. Freitag kriege ich noch Matteo. einen neuen Computer über nochmal. Also beziehungsweise einfach der alte von meinem Vater, aber der ist anscheinend ein riesen Tier noch. Also nicht mein Vater, also er ist auch ein riesen Tier, aber der Computer meine ich. Aber so habe ich mir noch einen Monitor müssen kaufen und so Scheiß. Da tue ich auch mal dort noch GTA und so drauf Nein, jetzt klatschen. geht's noch länger, Bruno. Ja, nice. Warum meinst Ja, wäre geil, wenn wir ein bisschen Roleplay... Komm, lass mich mal in der Jetzt Mini einsteigen da. So ein bisschen Roleplay und dann Streams zusammen machen, Highlights, das wäre witzig. Das wäre schon noch geil, ja. Da, der Typ hat mich vorher umgeschossen, Mann. Ja, mehr auch. Du? Siehst du, ich schlage, aber Ja, trifft warte, den jetzt- verdammten Ball. Ja, bei mir passiert das auch, Bruno. Seine Leichen schänden! Nicht. Bis wir wieder zurück sind, ist sie schon despawned. Ah, komm, wir gehen schnell in mein Büro rein. Ich kann noch einen Ich bin Sultan urglücklich. verkaufen. Also, aber dann stell mich schnell an. Ja, Bruno. Hä? Ich Wo? bin urglücklich. Hä, wo ist er? Aargauer wird. Habe ich da Aargauer gehört? Aargauer. Oh, da brennen zwei. So, wollen wir es da Mitarbeiter einstellen? Oh, schau da, der Swiss Army hat kommentiert bei mir. Ist der lieb. Wie viel steht bei euch, Jungs? 5-2. Oh, da vorne hat so noch einer so ein Päckchen. Dann gehen wir jetzt jagen, komm. Wir müssen holen, also warte, Mit ich dem nehme Easy, ey. Wow! Wow, okay. Ah, Mann, wer ist das für einer? Das ist der andere wieder. Ja, gell, es ist Mein gerade Easy. irgendwie eine Challenge am Laufen. Ja, mit dem Noob-Bike runter. Noob-Bike? Aber warte, da habe ich Abhilfe. Noob-Bike? Ja, müssen wir zu euch in die Lobby kommen? Wir können, ja, also was wollen wir machen? Was wir dann machen? Wenn wir noch das Deathmatch machen. 1, 2, können wir machen, ja. Aber da müsst ihr eins aussuchen. Ich habe keine Ahnung, was ein gutes Deathmatch ist. Ja, ich gar nicht, aber ich kann mal schauen, ob ich etwas finde. Ja, gewonnen. Ja. Job. Match ist fertig. Nice! Oh. Kürzlich gespielt, von Rockstar erstellt. Jetzt habe ich wollen ein bisschen abfucken noch. Schnell kurz in meine Garage rein. Hm? Habe ich echt da auch noch einen Easy drin? Jetzt siehst du, zocken wir wieder Hole. Nein. Ein Flug-Deathmatch. Ah. Wieder in der öffentlichen Lobby, allein. Aha. Komm jetzt da raus. Ah, hier. Also da habe ich mal nochmal meine Sultan. Scheiße, wie das Bei mir ist aussieht, immer Mann. noch am Laden. Da habe ich, glaube ich, auch nochmal Sultan. Ah nein, da habe ich noch die GTO. Oder GTB, Ja, oder etwas wie die passt. heißen. Ich gehe noch schnell kurz ein Easy go verticken. Mhm. Dass ich da Das ist nochmal ja drin. 1,2 Mille hole. Und da habe ich schon. Habe ich dann nachher etwa so 5 oder so. Kann ich Ah, nicht wenn mal ich schon einfach- in der öffentlichen Lobby bin, bevor man da zu dem Dings geht, kann ich noch meinen Nachtclub verkaufen. Ja, jetzt ist ein Ding, Mission parat. Ah, ist parat. Mhm. Ich wollte gerade den Nachtclub schnell verkaufen. What you need, boss? Some wheels? I can bring 'em round. I'll bring it by. Ja, ich gehe jetzt auch kurz neben den Easy go verticken, aber gar nicht lang. Aber seid ihr schon ready? Also bis ihr richtig parat seid, kann ich schnell einen Nachtclub verkaufen. Ja, nein, ich wäre ready, sonst du müsst sagen. Also kannst du schon mal Einladung schicken, sie geht ja nicht gleich weg. Okay. Machen wir abgesägte Schrotflinten-Duell im Vanilla Unicorn. Ja, von mir aus. Mal schauen, wie das ist. Aber dort läuft sicher Ja, Musik, kann sind wir alle Copyright. Warte schnell, normal, Team Deathmatch, normal, hä? Jedes einzelnes Team. Frei für alle. Uah! Spielbesuche geschlossen, meine Freunde und Freundesliste. Loki. Ich hoffe, dass meine aargauische Verstärkung noch kommt heute. Thomas. Schüsse im Club. Bruno, bist du wieder offline? Oh. Ja, aber ich joine sonst nachher. Okay. Ich tue Du schnell brauchst mich verkaufen. nicht, Ja, Bruno, gell? Ja, 800, nein, ja, 850 zum Verkauf. Also 825, das Verkauf. Ja, dann tue ich doch schnell meine YouTube-Kommentare ein bisschen beantworten, mal. Ja. Twitch. Ja, So, jetzt habe ich knapp 6 Millionen. Twitch schreibt niemand etwas. Warte schnell, schreibt niemand etwas? Nee, du jetzt, oder was? Au, Oh, er hat einen riesen Lastwagen bekommen. Ich habe mal in einem anderen Drug Dealer Video gesehen, dass man Angestellte anstellen kann. Kannst du mal schauen, ob das geht? Hä? Wo? What the fuck? Abholen fehlgeschlagen. Bitte versuche es später erneut. Hä? Boah, da läuft gerade das geiles Lied, da lass ich laufen. Scheiß auf Copyright. Boom, baby. I'll be alright. Alles sehr lobenswert, aber leider Berndeutsch. Geilster Kommentar ever. Ja? Da feiere ich. Bruno? Ja. Wir warten alle auf dich. Ja. Ich muss nur schnell abliefern. Ja, der grosse Lastwagen. Bam, bam. Anderer Kommentar. Digi, haben wir gerade so einen Hasch reingezogen. Fühlen den Scheiß. Ah, so einen Hasch reingezogen. Fühlen den Scheiß. So gut, ey. Er schaut Drug Dealer Simulator und kifft dazu. Vier Mann. VR auf einer ganz anderen Ebene. Ja. So. Ich kann noch schnell kurz bei einem Video bei mir schauen. Wanna be friends? Ja, Mann. Das ist immer der gleiche, der schreibt. Der schreibt mir eben auch immer. Ja, das sind hure Bots. Das ist so mühsam. Das ist wie ich auch fast unter jedem Video, also es wird immer automatisch gesperrt, aber irgendwelche Sechs-Kommentare. Das hätte ich gerne bis jetzt So, nie ehrlich bekommen. gesagt, zeig mir den Punkt, wo ich Du muss musst mal abliefern. schauen unter denen, die es automatisch entfernt. Also wahrscheinlich Spam. Wo sieht man das? Sweet Beim Girls Studio 18, sind noch Free Dating Girls, ja. Kommentare da. Dort habe ich tonnenweise solche. Da, verkauft. Ich joine die gerade nach. Bist du auch schon dort, Lokito? Ich bin da, ja. Am Warten. Nein, ich meine bei der Part... Bei der... Hä? Komm, es zeigt mir an, dass du bei mir bist. In der Lobby. Und rechtzeitig bist du beim Spiel. Ich bin Sag da. ich, er ist ein Cheater. Ich bin ein Cheater. Schon gewusst. Hure Cheater da. Ja, wo ist Timo? Timo. Man sagt, Lokito ist überall. Hauptsache, Also ich er ist morgen habe im hab Solo. keine Nachrichten so im Fall. Ja. Praktisch nicht. Nein, Ja, also gar auf dem definitiv. Stream zeigt mir an, dass du ja bei dem Job drin bist. Aber bei mir hat es auch angezeigt, dass du bei mir auch bist. Okay. Ja, Vielleicht gibt's verkauft, noch du zweite. hast für mich noch gearbeitet. Okay. Du hast ja meine Einladung angenommen, als Mitarbeiter. Ich habe noch einen Ja, aktiven Zuschauer, der PSN Twitch Skybox. Warte, ich schick dir ein Foto. Du Ehrenmann, hey. Nein, ich glaube, es ist schon, Bruno. Oh. Musst mal schauen, ich habe dir ein Foto geschickt, bei mir sieht alles so aus, bei der wahrscheinlich Spam. Schucke. Kuckucks geblieben. Gugus gsi, Gugus geblieben, mit G, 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 G. Gurke von Tommy Gea. Ah, das Sweet Girls Online habe ich im Fall aber auch, das habe ich auch drin. Ja, eben. So, also meine Lieben, wie soll ich einstellen? 15 Minuten 30 Kills, ist das gut? Und dann nur feste Waffen, Schrotflinten. Ja. Bruno, was hast du mir geschickt? Eben, das Foto. Oh, ich muss schnell Wieso? das Radio abstellen. Weil gerade mit dem Dings. Bruno ist der einzige Mensch, den ich kenne, der mir Zeug auf der Playstation schickt. Oh, der Simi kommt! Geil. Simi kommt! Ja, ist gerade online. Scheiße, jetzt habe ich gestartet. Ja, ist nicht so schlimm. Voilà. Machen wir schnell so. Ah, er schreibt mir gerade, wartet! Nein, Scheiße! Ah. Warte, ich schicke mal noch eine Einladung da rein. So. Ich könnte hier eigentlich beide Dings So, es geht ja los. Also schon mit Schrotflinte, ja, in dem Fall. Ja, nur mit Schrotflinte. Boah, ja, also wenn ich das erste Mal das Deathmatch gespielt habe. Und das Geile ist, es zeigt jetzt eben alle nicht an auf der Map. Ja, ausser das du ist cool. säckelst. Simi! Hey Simi! Was war? Ja voll, selber auch. Tipptopp. Ja. Was? Ich hab vorhin gerade den Air vom Aargau beschmutzt. Oh, da steht einer hinter mir! Wo ist er? Hier! Ja, ich habe Tennis verloren, Simi. Ja. Ja, ich hab's gesehen, Seine geile Pirouette, die man sich auch zweimal dreht, habe ich auch gesehen. Nice. Yes! Nee. Warte, da bist einer! Oh, weißt du, als ob du mich könntest mit einer Schrot aus dieser Distanz noch töten. Die streut so heftig, das ist unmöglich eigentlich. Ah, geil, das geht. Nein! Ciao! Hat er überfahren, Mann. Bulle hat Testosteron. Ah, so einer bist du, hä? Testosteron ziehen. Oh. Von wo? Von wo? Von wo? Hinter mir! Ja, moin. Da kommt nochmal einer. Von hinten. Nein, ich muss nachladen! Ich muss nachladen! Nein! Unglaublich! Ey, ich bin in der Decke gewesen. What? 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 Ist nicht Kill gewesen? Nein, der Bruno hat ihn bekommen. Hure Verarschung. Ah, darum bin ich so schnell gestorben. Ich dachte, das kann doch nicht Ja, sein, dass er wir mich haben mit beide One-Shot auf dich geschossen. umbringt. What? Ah, immer der Lokito von hinten, Mann. Yes! Scheiße. Gibt's doch nicht. Und dann kommt der Donner und schießt näher. Ja, ey, was soll da, Mann? Was soll da, die Käfer? Uah! Okay. Nein, ich will nicht meine Position verraten gegenüber den anderen. Ich habe das Gefühl, jetzt kommt einer von der Seite und ballert mich ab. Ja. Was? Ja, Mann. Wo bist du jetzt Ja, gekommen, Mann. Lokito? Nein! Nein. Im Club drin. Nein. Kann man da reingehen? Ja, man kann innen durchgehen. Ja, kann ich wissen. Gut zu wissen. Gell? Ich bin fast down. Nein. Jetzt bist du Ja, down. ist klar gewesen. Yes! Aus dem Nichts spawnt er hinter mir und gibt mir einen. Eben richtig So so. klar gewesen. Ja, ich bin schon angeschossen gewesen von vorhin. Jetzt alle drin, oder was? Ist nicht? Nicht. Oh. Wieder hinter mir! Ich glaub es nicht, Mann! Hure Bruno! Ja, jetzt haben wir wieder sein geiles Lachen. Gell, nur exzessives Lachen da, ey. Seid ihr irgendwie bei der Tankstelle hin, oder was? Das heisst, Schüsse im Club und nicht Schüsse in der Tankstelle. Ich gehe noch ins Casino, bis ihr das da durch habt. Nein. Wow! Ja, komm, Bruno! Ey, hat er dreimal in den Grind geschossen. Er gibt mir einen Schuss und ich bin tot. Ich schiesse ihm dreimal in den Kopf. Jetzt Yeah. hat er den Daumen geholt. Das Game verarscht mich doch. Auf einmal ist er vor mir auftaucht hier. Oh, Der Timo, jetzt nimmt's nicht. Ich hab's genau gesehen, wie gut. So da lustig. ist so die Rangliste. Ah. Scheiße. Irgendwie habe ich das Gefühl, einer hockt immer im Stripclub in, ne? Ja. What the hell? Bei mir bist du am Klettern gewesen. Schau mir im Stream. Du bist am auf das Auto klettern gewesen. What? Oh mein Gott, du hast mich, glaub ich, nur einmal getroffen. Ein bisschen. Ja, wir müssen nachladen. Ja, ich habe, gerade wo du gekommen bist, habe ich schon nachgeladen, gehabt, zum Glück. Hey. Nein! Komm wieder! Und daher, Aargauer. Yes, yes! Nein, komm! Oh shit, da kommt einer! Nein! Oh, jetzt habe ich ein bisschen auffallen. Ich bin immer noch am Ablaus. Nächstes Mal nehmen wir eine andere Waffe. Nee. Wow! Ja! Der da, Wow. hör schnell auf! Nein, was stimmst du? Yes! Nein, weißt du, machst eine Rolle und er zielt dir nebendran. Ah, es hat das Medipack gehabt, Mann. Warum habe ich jetzt nur 2 Kills? Ich habe doch vorhin den Bruno gekillt, oder hast du den bekommen? Nein, den habe ich bekommen. Den habe ich geklaut. Oh. Frech. What? Hä? Hey! What the f... Hey, ich habe eine Panzerung gehabt. Und du hast mich mit einem Schuss abgeschossen und ich habe volles Leben noch gehabt. Hä? Das ist unmöglich, ey. Wow! Du Hund! Du Hund! Du! Ich habe ihn von Hand gekillt. Ich habe ihn einfach umgeschlagen. What? Boom! Ey, schon wieder? Ich hab volles Leben gehabt und ein Schuss und ich bin weg. Ja gut, ich bin etwa einen Meter von dir weggestanden und ich Kopf geschossen. Ja gut, dann ist es logisch, wieso dass ich nicht haben verleiden. Da. Wenn du mich jetzt noch verwünscht hättest, Mann, ich wäre rübergefallen. Ich brauche ein Leben, ich bin fast down. Da höre ich gerne so etwas. Ah, da rein kannst du nicht. Ja, kommt mal in den Club rein, das Ding heisst Schüsse im Club. Oh, irgendwo. Nein! Mo! Das Leben habe ich wollen! Meins! Also komm, wir gehen nur noch in den Club. Ist lustiger. Ah, wer ist im Club? Wer ist im Club? Ich sehe genau, dass jetzt jemand da drin ist. Fuck it, ich geh weg damals. So, Rachekiller. Jetzt habe ich bei jedem 50% mehr XP bekommen. Die meisten Kills, die ich gemacht habe, sind so voll abgestaubt. Nein, nein, nein! Nein. Hinter mir! Er schlägt sich wieder von hinten an. Baby so. Ja, der Arge. Das ist echt ein Bruder, sein Lachen ist das Geilste. Seid ihr alle im Club bin? Nein. Ich nicht. Ist ja nicht, ja. Oh! Ja, klar gewesen. Oh mein Ja, Gott. Moin. Und dann läuft einfach noch eine Frau durch. Oh mein Gott! Ah, ich sterbe zu viel für meinen Geschmack. Wer schießt auf mich? Komm da, Lokito! Nein, ich stecke fest. Komm da! Yeah! Weißt, ich mache immer die Vorarbeit und dir. Ja, da bin ich alle weg. Ich habe den halb zu Tod geschossen und du gibst ihm noch den Rest, aber das gibt's nicht. Ich hab den Ellbogen angeklatscht, Mann. Genau so. Ich habe eine genau so Niederlagenserie. Genau so habe ich vorhin Bruno gebracht. Wow, shit. Hier, Mann. Jetzt bist du mir zu schnell plötzlich dort gestanden. Ja, komm. Ist einfach, wenn du so ein Gefecht auf Distanz anfasst, ist einfach der, der zuerst geschossen hat, ist gewinnt. Nein, ich muss hochladen wieder! So ein Scheissdreck! Immer das Gleiche, Mann! Irgendwo hier muss noch einer sein. Von dort hinten bringt nichts schiessen, da triffst du mich nicht. Ciao, Mann, ich zupf's nicht. Hey, Lokito. Hallo. Scheiße. Ich kann mir vorstellen, was der Aargauer vorhat. Und der Bruno. So geil! Ja, ich wollte überfahren, aber es ist nicht gegangen mit dem Töff. Ja, es denkt, ich wo du das Tiger bist, ich denk, entweder kommst du jetzt auf der anderen Seite vom Gebäude raus. So gut. So komm, jetzt stirb doch endlich! Mann, warum kann ich den Bruno nicht killen? Yes, danke Timo für deine Vorarbeit. Ja. Der hat irgendwie die Schutzweste bis zum Geht nicht mehr. Ja, voll, hast du gemerkt. Boah, scheiße, hinter der Decke geschissen. Oh, da hinter mir ist einer! Nein! Ah! Bullshit, ey. Hey, wir schießen zu zweit auf den Bruno, er stirbt nicht! Kannst du mich verarschen? Alter, du cheatest doch! Ich cheate nicht! Ist sicher irgendwie die Westen offen. Er hat die ganze Schutzweste. Ich leg jetzt yes! mal etwas anderes an. Was? Was? Gegen die Tür, ey! Ey, die Tür ist zu gewesen und er gibt dir eine Box und ich sterbe. Ich hab hier die Türen durchgeboxt. Alter, so wir haben jetzt zweit auf dich eingeschossen, Bruno, in der Lokito. Ah, es kommt da. Wow, Alter. Nein! Er geht hinter dem Pfosten in die Deckung. So ein Spasti, ey. Hey! Alter, irgendetwas stimmt nicht mit dem Bruno, hä? Ich mache nichts, ich schwöre, ich mache genau das gleiche wie nicht. Sieben Schüsse, stirbt immer noch nicht. Ja, jetzt mal Kleider gewechselt, vielleicht macht es etwas aus. Okay, wechsel auch mal. Wie viele Kills braucht er ein, bis er fertig sind? 30. 30, glaube ich. Also Tome, du hast es schon mal verraten. Ich weiß jetzt, wo du bist. Nein, nein! Yes! Oh, ich hab ihn nicht gesehen zuerst. Ich dachte auf der Map, wo ist der Mann? Und dann bin ich in dieser platten Decke hingehangen. Ja, ich bin vor auf dem Dach. Patrick the First! Yo! Yo! Ich glaube, wir müssen auch noch mehr Waffen What? What? Hey, ich hab voll das Leben gehabt! Hey, ich verstehe so etwas einfach nicht, Mann. Einfach so die One-Shot-Kills, Mann. Face. In your face. Ja, In wirklich. your face. Yes! Ja, gut. Rache, Mann! Auf das Handy geschaut, du schaust die ganze Zeit meinen Stream, du Sack. Ja. Aber das ist ein bisschen verzögert. Hä? Hä? Durchs Auto durch und die voll. Ey, ich check's nicht, Mann. Ich krieg ins Loch rein, Mann. Ich verstehe so etwas einfach nicht. Wirklich nicht. Das ist doppelt so viele Punkte wie ich, also grenn nicht. Oh. Heul leise, Chantal. Da wockt wieder einer. Ah! Ja, da ist wieder irgendwo einer auf dem Dach, aber da hure Von oben runter schiessen ist immer einfacher als von unten. COD-Theorie. Jetzt ist der gleich fertig. Ja, ich gewinne wieder mal, hä? Ha! Ah! Yes! Ist mich verarschen, Ja, nicht der Hure geht Argo. Nein, er gewinnt. Geht's doch nicht. Ich bin zweit. Machen wir noch einen. Frag Ich der würd sagen, Kassel, Ziel ob er erfüllt. Ja, Ziel, Fragt er- Ziel erfüllt. Fragt der Kassel, ob er Stucki Patrick die ganze Zeit seine TikToks kommentiert. Stucki Patrick. Ja. Der Name sagt mir nicht mal etwas. Jungs, Hey, liest du deine TikTok-Kommentare mal richtig durch? ich würde meinen, nochmal eine Runde, oder? Einfach andere Waffen. Ja, andere Waffen. Ja, definitiv. Kills Aber ich würde wieder einfach aufnehmbare und das alle die gleiche haben, oder? 89. Ja, voll. Timmy, bist Ja, du da? dabei. Ju. Juhu. Schön. 10 Minuten, dann habe ich einen Buri. Schreib bei dir einen. Hat er auch schon vor 2 Wochen. 57 Minuten geschrieben. 2 Wochen habe ich auch. Wollt ihr Team Deathmatch oder wollt ihr jeder einzeln? Team. Wie viel Nein, es sind geht nicht auf. Wir sind einer zu viel. Machen wir normal. Also, 15 Minuten, 30 Kills. Feste und aufnehmbare. Ah ne, nur feste. Warum kann ich die. Ich habe die abgesagte. Ich kann das nicht wechseln. Ah. Kacke. Ja, dann mache ich mal feste und aufnehmbare. Vielleicht hat es ja noch andere. also. Sonst ist es halt nochmal so. YOLO, als ob. Ich habe einmal kommentiert, der Timo. Ja, das hast sogar ich gesehen, Stucki. Ja, alle drin, hä? Ja. Yep. Also was ich check gesehen? Jemand, warte, ich muss schon bei deinem Check lesen, ja, das Zeug auf. Oder? Ja. Ich komme dann auch mal wieder. Gute Nacht. Ja, gute Nacht. Ein Stück, warte mal, ich muss eben schauen, also ich kriege sehr viele Benachrichtigungen über, warte, ich kann schon schauen, Stucki Patrick. Ja, Ist noch voll. TikTok eh nicht. Übrigens, ich bin Vor 4 sein grösster Stunden. TikTok-Fan. Er ist dein grösster TikTok-Fan, hey. Ist er? Ja. Hey, ich schnell TikTok einfach nicht, vielleicht bin ich zu alt. Du verstehst nicht. Was macht denn mein grösster TikTok-Fan bei dir im Livestream? Er ist eben auch guter Junge, weißt du? Hier, wir dürfen nur What? Hey! Wow, da geht's ja mal ich kein Loch, ey. Wir dürfen nur Schrotflinten nehmen, oder? Die, die da oben liegen, dürfen wir nicht benutzen. Mama. Nein, kannst alles nehmen. Alles nehmen. Jetzt hat sogar Handgranaten. Und dein Kollege Timo, das ist einfach YOLO. Aber er hat sie ja vorher auch schon gehabt. Vorher jetzt auch Handgranaten und so MGs und so rumliegen gehabt. Scheiße, nein, Da fühlst du. nur andere Schrotflinten. Nein, ich habe ja zugeschaut, es sind überall so MGs gelegen. Ja, Okay. das ist auch falsch angezeigt. Ah, jetzt klaut mir da einer Uns den sind Kill. nur Dings rumgelegen. Schrotflinten. Mein Gott. Nein. Ich kriege da Scheiße Alter, wie über, viel Mann. er braucht, bis er stirbt! Weg sind wir mit dir. Weg, weg! Hey, hey! Jetzt komme ich gar nicht mehr klar. Ah, Glück gehabt. Jetzt komme ich gar nicht mehr klar. Yes. Ja, moin. Ich brauche Munition für mein MG. Ja, ich brauche jetzt erstmal anständige Waffen. Shit, da steht, oh, hockt noch einer, Mann. Alter, wie viel Schuss das der braucht, bis er down ist! Und jetzt bekommt der den Kill, willst du mich verarschen? Ah, ist auch ja, noch ich einer. hab gesehen, um die Ecke gekommen, das Das ist, hey, die sind ja neben da gestanden. Er bekommt einfach den Kill, Mann, das gibt's doch nicht. Ja, komm. Ja, von beiden Seiten! Oh, scheiße. 1, 3, durch. Jetzt, So jetzt ist muss doch am ich liebsten. Jetzt ist fertig gelöscht. Ja, eigentlich schon, aber heute nicht. Ja, meine Tage. Auch jede Woche. Ja. Jede Woche. Weil, wieso schiessen mit der Schrotflinte? Ich Idiot, die haben noch das MP in der Hand gehabt. Oder im So, Inventar jetzt ist fertig. Jetzt hocke ich auf. Jetzt wird rasiert. Gillette ab die Yamanakoi. Scheiße, jetzt ist mir da ein Schuss ab. Ah. Ja, das kenn ich. Hoi Timo! Ah, shit! Nee. Bin ich Ey, ich hab kein Leben mehr. Mein Leben ist einfach weg. Wo ist da noch einer? Irgendwo auch. Jetzt kommt irgendwo einer von hinten, 100 Pro. Es ist immer so. Wir sind ein bisschen zu viele Leute für so eine kleine Map, denkt mir. Ja, finde ich aber noch geil. Da habe ich für Munition aufgelesen. Pistole. Oh, da explodiert irgendetwas. Ich kann verstecken. Lokito geht rein. Ah, darum bin ich immer gestorben. Das Medipack gibt nur ein halbes Ding. Jetzt wird mir so einiges klar. 100 Pro ist einer auf dem Dach. Da bin ich vorig. Ja, Einer will ist auf dem raufgehen. Dach, ja. Einer ist. Ja. Einer ist Der auf dem Sim Dach. ist auf dem Dach. Hey, geh weg da! Ja! Wie geil! So geil! Er wird die Tür durchlaufen und die Kaube bringen die Tür nicht auf. Und der Bruder kommt raus. Das war jetzt geil gewesen, Mann. Der war wirklich hure geil gewesen. So etwas haben sie auch noch nie geschafft, Mann. Ja, komm. Ja, komm du denn. Oh, ich werd von hinten abgeschossen. Hinter dir. Ja. Merci. Ist wieder jemand gekommen reinschiessen, oder? Oi, oi. Ha! Oh, jemand hat seinen Kill geklaut. Ja, merci. Nee. Ah, Bruno ist auf dem Dach. Nein. Mal, du bist auf dem Dach. Nein, ich bin nicht auf dem Dach. Ja, moin. Salut! Der Simi ist auf dem Dach. Nein, ich bin da unten rumsäckeln. Er ist am Boden, er liegt am Boden, ja. Uah. Egal, ich muss säckeln, ich muss die Waffe, ich muss Munition haben. Oh shit. Ah. Nein, scheiße, Mann. Da immer so Hatte ich mit Schrot... Ah, nein, mit Blei voll gepumpt. Das habe ich schon gedacht. Oha. Kann doch nicht sein, ey, von dieser Distanz. Hey, ich habe keine Munition. Unerwünscht habe ich eine Auszeichnung bekommen. Ah, ja, nur eine Pistole. Ja, nur eine Pistole. Ich muss jetzt mal ein bisschen Ich sehe sogar in deinem Stream, wie du mich abgeschossen hast. Mann, unfair. Wow, einer von Seite wieder. Ja, und er... Es kommt immer einer von Seite, der geistige Ja, ich hab die abgeschossen, Mann. Und einer von hinten. Ich hab die Hure abgeschossen, aber nichts war. Da oben ist irgendwo einer, Mann. Im scheiß Dach wieder. Hey! Ciao. Ah, der vibriert da, hä? Wie, Mann? Wie? Headshot. Der hat mich fast selber in die Luft gejagt. Hä? Ach da. Nice. Das ist das, was ich brauche jetzt. Oh. Ja, Bruno wieder vom Dach, die feige Sau. What? Ey! Simi, Mann. Ich weiß nicht mal, wie du auf das scheiß Dach raufkommst. Tschüss. Ja, fast kein Leben mehr gehabt. Tschüss. Ja, jetzt habe ich ja fast kein Leben mehr gehabt. Da, friss mal! Und her! Und her! Nein! Komm, Marco, komm! Oh, da fliegen Granaten! Ah! Hey, Timo, du hast den Kill bekommen, den ich gemacht habe. Wow. Nice. Oh, da hat ja eines nicht einmal gesehen, dass da noch einer steht. Ja, ich bin gerade gespawnt. Oh shit. Oh, gut, hab ich verwünscht. Ich brauche mal Nachschub an Munition. Ah, ich sollte Munition haben fürs MG mal wieder. Aber die ist nie um. Irgendjemand muckelt immer meine MG-Munition. Hey, wie kannst du mich hinter dem Container noch treffen? Ah, Simi, Mann! Du bist so ein... Oh, ciao Bruno. Ciao Bella, ciao, ciao, ciao. Nein, stirb doch endlich! Du Bastard, Simon, Mann. Bis er tot ist. Hasse dich, Mann. Ciao, Bella, ciao, Bella, Hey, ciao, hey. ciao, ciao. Yes! Nein! Ey! Ein Schuss! Ein Schuss, schau mein Ich Stream! geh ins Loch, Mann! Und ich hab Ein Schuss hab ich ich noch hab volles gehabt. Leben gehabt im Fall. Oh shit, Mann! Ich frage mich manchmal, wie das möglich ist einfach. Wo, wieder einer von hinten. Mann, mit der klar. Pistole an die mich abschiessen, weil ich keine Munition mehr habe, Mann. Siehst du, so arm bin ich Von dran. hinten. Ja. Nee. Scheiße. Wow. Ich hab wirklich nur noch einen Schuss gehabt, ganz schlimm. Ich habe nur noch Pistole, Mann. Ich kann nichts machen. Es ist echt mühsam gerade. Ich hätte ein bisschen anders eskalieren Ja, Mann. moin. Bruno, Mann, hör mal auf mit dem Scheiß! Was? Ich mach ja nichts. Mit deiner huren Handgranate. Nein, Mann, ich bin vor dem MG, du Wichser! Ciao, Bella, ciao, Bella, ciao, ciao, Du bist ciao. so ein Bastard, Mann! Sorry, aber echt so. Da krieg ich Schübe über, ey. Ich bin vor dem MG gewesen, hab mich so gefreut, so endlich, endlich! Ey, wieso Stimmt, du kleiner bekomme ich die Bastard! Kills nicht, Mann? Oh! Jo, wieso Killserie, bekomme Mann. ich die Kills nicht? Weiss es nicht. Manchmal, wenn eben einer anschießt und dann macht Kill jemand anderes. Ja! Oh, klar, von hinten! Er kann mich wieder nur von hinten angreifen. Ist mir scheißegal, wie ich die umgebracht habe, Hauptsache du bist gestorben. Ja. Hat die Granate schon gesehen fliegen, Mann? Ja, gehofft, du stirbst, das ich. Ey, ja, echt keine Munition mehr langsam. Nein, ich muss nachladen, Mann. Geht's ja nicht. Hure Hör mal, ihn wieder nachladen. Bruno ausschalten. Wow, der lebt noch. Scheiße. Tini lebt noch. Yes! Oh, Jetzt sind wir wie die Granaten noch hier. Du hast die an mir vorbeigeschossen irgendwie. Komisch, dass die dort gelegen ist. Ja, wahrscheinlich von der Wand abgeprallt oder so. What the hell? Hure Buggy, Mann. Nein! Ey, du bist so ein Siech, Mann. Ich raste aus. Drecks Ey, von wo schießt der? Von der der hure Camper dort auf dem Dach oben. Können wir den mal irgendwie ausschalten? Bring ihn um. Friss Bring ihn das. um. Hey! Gut gemacht. Gut gemacht. Der hure Camper auf dem Dach, weißt du? Ich bin Timothy. Hey, ich könnte ausrasten, Mann. Ich hab keine verdammte Scheisswaffen nur. Ich raste aus, weil ich keine Hey, gute aber Waffe bekomme. wirklich jetzt. Wow! Wow, weg hier! Ich bin der Camper auf dem Oh mein Gott. Endlich haben wir Nein, einen verwünscht. ja, müssen nachladen. Fuck, man. Jetzt bin ich da und der Spot natürlich wieder mal keine Munition. Yes, weg Boah, mit nicht dir, schlecht. Mann. Mit der Pistole habe ich dich genommen, ey. Wow, du bist verdammt geflogen. Ja. Oh, Waffe! Waffe wechseln! Nein, keine Munition! Jetzt sind wir voll auf den Gegner, kein Schuss mehr. Yes. Endlich ist der mal auf dem Dach. Ich hole den Sieg Boah, und der endlich. der holt mich. Endlich habe ich mal MG-Munition wieder, Mann. Ja, Mann. Und trotzdem bringt's Sag dem nichts. Kassel, sein grösster Fan, wenn du mal mit ihm gamen, wenn ich darf. Patrick, ich meine, du bist mein grösster Fan. Macht mich schon ein bisschen traurig. Oh, einer ist in den Stripclub rein. Ja, ich. Einfach sind zwei drin. Ah doch, du bist so ein Bastard. Ey. Ich seh's ja noch im Stream, weißt du, ich Idiot, und ich schau nicht einmal. Ich schaue bei dir auch nicht, das machen wir nicht. Mit dir anständig. Nein! Nein, fick mein Leben, Mann. Ich check's einfach nicht mehr, ey. Dino, Timo. Oh, merci. Ciao. Ah. Oh. Oh, Munition. Ich brauche sie. Nein, gib mir sie, ja! Da hat wieder einer mit der Pistole auf Das ist einer Das kann nur der Aargau sein. Ja, keine andere Munition, Kollege. Ey, ohne Scheiß, ich bin kurz davor, den scheiß Kontra am Boden zu schmettern. Du, der Lokit da! Einmal schon, der Lokit ist jetzt auf dem Dach. Merci für den Fall. Jetzt nicht. Fick dich. Ich habe eine Killserie. Jetzt läuft, jetzt läuft. Jetzt fehlt noch der da. Ja, Nein! Der da. Schade! Mann! Wie viele Punkte haben wir eigentlich? Oh, wir führen das Ding ja. Ich bin mal nicht schlecht. Hey, du, hey, Gott verdammt, ey, ich hab keinen Bock mehr, ich schwör auf was, ich hab keinen Bock mehr auf den Dreck, Mann. Verdammtes Drecksgame, ey. Hey, Gott, ich bin gerade gespawnt und sterbe wieder, weißt du? Ah, nachladen wieder! Ach, Mann! Hey, ich hab keine Munition mehr, nur noch Granaten, Mann. Ja, ich hab keine Munition mehr. Ja, ich sprang ah, die Luft. Shit! Ja, nicht können schießen, das gibt's ja nicht! Ja, komm da, ich sprang in die Luft, Kollege! Oh Mann, ich sehe Drager dort, hure Woman Rage und er. Ja. Ha, ey! Bruno ist der Einzige, der mich am wenigsten umgebracht hat. Ich glaube, am meisten umgebracht hat mich der Timo, ey. Da muss es sein. Sag, du wirst deine Lektion noch lernen. Das ist doch keine Lektion. Ich lasse dich gewinnen, Kollege. Ja, alles klar. Ah, da kommt schon wieder einer, der Simi. Ey, weißt du, es ist mit der Schrotflinte so weit weg, wie ich auch schon oft geschossen habe. Und ich sterbe mit einem Schuss. Alle auf Simi, alle auf Simi! Alle auf Timo, alle auf Timo. Alle auf Timo! Nein, ich hab keine Muni, muss nachladen. Yes. Scheiße! Nein, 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 27, 27! Schnell! Lass dich nicht vom Simi töten! Es ist vorbei! Aargauer reissen, Mann! Nein, ich hab Munition wollen. Ja, nur einer ist am Reissen. Nein! Hey, du bist gerade so am Aber. Hast du jetzt gewonnen, Simi? Ich glaub, es ist schon der Erste. Nein! Wegen einem Kill! Wegen einem Kill! Ich bin Vierter. Ah. Level 5. Level 44 jetzt. Mann, der letzte Kill, du musst mal bei mir im Stream, ich weiß nicht, ob du es da siehst, ich hab direkt. Es hat noch eine Millisekunde gefehlt und ich hab noch einen Kill gehabt. Ja, das ja, ich hab dich geschossen, glaub. Und ich hab sogar mehrere Auszeichnungen bekommen. Ah, je. Ah, geil. Ey, PSN, Twitch, alles Gute zum Geburtstag. Aber kannst du mit anderen Waffen? Ja, andere Waffen, Mann. Ja, aber kommen einfach andere Map, oder nicht? Ja, nehmen die da gerade. Nee, andere Map. Andere Map. Okay. Jan Gebori, PSN Twitch Skibooks. Happy Birthday. Gratulation. Happy Birthday to you. Nicht lange. Wurde motiviert am Singen. So, ich kann noch schnell etwas zu trinken holen, wenn es recht ist. Ist mir gar nicht recht im Fall. Nein, du bleibst jetzt hier verdurstest. Dir gönn ich jetzt gar nicht, hey. Scheisst an, wenn man mal verliert, gell? Wir golfen nachher noch einmal, Kollege, nicht voneinander. Ja, wir haben ja gesagt, alles oder nichts im Deathmatch, oder? Ja. Genau. Von dem hätte ich etwas mitbekommen, aber. So, Team Deathmatch. Normal, Zeitlimit 15 Minuten. Oder soll ich 20 machen? Mach 20. 30. Ich habe aber hier die feste Waffe, kann ich nicht verstellen. Aber ich tue einfach wieder feste und aufnehmbar, oder? Weil mit eigener Waffe finde ich schönen den Abend noch Scheiße PSN Twitch. AP-Pistole, das ist eine gute Waffe. An die habe ich Freude. Aber ist gut, ha? Ja, das ist die Automatikpistole. Ja. Nein, aber eben, ich tue nicht mit eigenen Waffen, weißt du? Ah. Ja, das ist sowieso gut, ja. Das ist fair für alle. Da. Der PSN Swiss Twitch ist Army. jetzt so lange in meinem Chat geblieben, bis ich gewusst hatte, dass man ihm gratuliert, ist er gegangen. Gell? Geiles Ziel. Hure Fame geil da. Da kommt jemand zu wenig aufmerksam über daheim. Mangelnde. So, Gut, alle immer auf den besser Timo. als andere. So. Das ist das Wichtigste. Kann man gleich eine Sigi anzünden, Gott. Aber der halt das da. Jetzt bin ich auf so einer Map, wo ich mich überhaupt nicht zurechtfinde. Mein Gott, was ist das da? Also einfach ein Golfschläger rum. Ist doch geil. Oha, sind jetzt beide gestorben. Ja, du hast mitgehört, ja, dich gehört. Geil. Können wir das die ganze Zeit machen und einfach niemandem etwas sagen? Ja, Ich glaube- das ist meine Katze. Die Map fühle ich glaube ich jetzt schon nicht. Ja, auch nicht. Ja, nicht so. Ich will wohl nicht da Kollege, bist mal ruhig, mög nicht dumm, Mann. Ich sehe nicht mehr, ich Hä? hänge im Busch. Du bist bei mir. What? Wir haben uns beide gekillt. Ja. Das ist mein zweiter Kill und beide Mal habe ich gleichzeitig bin ich auch gestorben. Wow! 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 Shit! Shit! Ey, ich hab dich im Augenwinkel gesehen. Oh, der hat jemand Kopfgeld. Ja, ich. Kollege, bist du ruhig, mög mich nicht an, Mann. Für eins. Oh, ich kann mir Mein Gott. Ja. Ich hab den Timo verlassen für deinen Stream. Hey! Ich sollte den Kommentar lesen. Hey, Padu, das ist nicht nett. Scheiße, andere Seite. Merken wir den Padu. Oh shit, ich geh da runter. Alter, ich geh runter. Wow. Super, bin ich runtergefallen. Komm ich da wieder ruhig irgendwo? Ja, die Map ist ganz komisch. Ja, die fühle ich auch sogar. Ja, ich geh da irgendwie immer runter. Sollten wir mal sagen, ja. Mal schauen, ob ich die Sachen gebe. Wahrscheinlich nicht. Aber das kann ich auch sonst nicht. Selbsterkennung ist der erste Weg zur Besserung. Das habe ich schon lange das Gefühl. Aber auf Besserung warte ich gäng noch. Nein, schiesst mich wieder von hinten ab. Ja, ich da unten. Hier, Mann. Nein. Ich komme eben nicht Das über den ist scheiß nicht. Busch rein da, Mann. Der Aargauer chillt. Thema Chill Leben. Ich bin dein Kollege. Kassel ist mein YouTube-Star. Hey! Muss ich dir zuerst Freundschaft kunden, dass du Wow. Hat mir einen den Arsch gerettet? Oder was? Nice. Ja, der Lokito. Aber so richtig den Arsch gerettet, weil ich habe einfach kein Leben mehr jetzt. Weil der Bruno versteckt sich immer auf Dächer, weißt Hä, was haben die da für eine Pistole? Das ist doch eine Automatikpistole eigentlich. Bruno ist ein huere Camper. Du? Ja, der ist immer auf den Dächern. Da, so. Nee. Oi. Hoi. Das ist wirklich hure strange, da die Map, Mann. Ja. Du, der Simi schon lange nicht mehr gesehen. Ja, ich sehe da keine rote Punkte. Sie ist so gar nicht mehr auf der Map, weißt du? Komplett irgendwo anders. Ja, in der Grand Jesus, Sonora Bruno. sind wir doch, oder? Ja, genau. Ja, genau, alle auf mich. Macht das Ja, super. alle auf den Bruno. Alter, hey, ich hab das ganze Ich Magazin mache zwei reingeballert. Kills und dann kommt der Doma und killt mich von hinten. Ich hab zwei Magazine reingeballert, weil du gestorben bist. Ja. Ist hure krass. Ich meine DJ-Star. Alles klar. Da kann ich leben damit. Alter, oh Aber mein ich Gott, hab wie... Fotos von dir um. Ich hab Fotos von dir um Freakmaster gesehen, Badu. Schon gut. Sag's noch mal, ich bin dein zweitlieblings-YouTuber und dein zweitlieblings-DJ, gell? Ich muss nachladen! Ah, Ja, scheiße. der Ja, aber Simi! jetzt auch nicht scheisse, wo bist du? Jetzt hätte mich der Simi abgeschossen. Ah, da. Ja, klar! Ich bin jetzt gerade hure lustig, ey. Ja, keine Munition mehr auf die eine Waffe. Schissdreck. Nein, ja, nur noch die. Warte, Ja, die komm. mal. Alter, ich stehe hure lang. Ich stehe immer noch. Hä, du bist gestorben bei mir? Also du liegst am Ich bin Boden? immer noch gestanden. Nein, ich bin gestanden. Ich bin gestorben und habe immer noch dir hinterher gezielt. Ah, sicher nicht. Ich schwöre, wie soll ich einfach So stehen geil. bleiben? Mal eine ständige Waffe. Uah. Ja, einer war hinter dir gewesen. Ja, wieder auf dem Dach, wieder auf dem Nein, Dach. nein, ich bin's nicht gewesen, ich bin's nicht gewesen. Nein, nein, hinter Ich dir. hab dich abgeschossen, ich hab dich Ja. abgeschossen. Boah, fuck, der kommt wieder einer von der Seite, wenn ich mal runter schaue, oder? Ah, scheiße, Mann. Mein Laptop hat keinen Akku mehr, Mann. Finde ich sehr geil. Einfach abgeschaltet hätte. Ja, mein MacBook vorher, ja. Jetzt kann ich aber gerade nicht das Ladekabel holen, jetzt muss ich schon mein Handy aushelfen. Mit Aushelfen meint der Stream. Ah, fuck, ey. Wie kommt ihr auf das beschissene Dach rauf? Ja, moin. Ja? What the hell? Sterb! Hey, ich hab nicht mehr gesehen. Ich hab irgendwie in die Bauch hineingeschaut. Der Moment, wenn du nur hörst, so, sterb! Oh, ich bin Ja, grad moin, voll ihr mit Adrenalin voll. Niederlagen-Serie. Ja, ich kann es sein, dass wenn da der Weg aufläufst, dass die automatisch steuert. Ja. Ist mir gerade vorher Ist verdammt aufgefallen. Wer, Bruno? Na, bleib doch stehen! Mann, jeder will eins auf den Hinterkopf hauen, aber du bist weggesäckelt. Du bist gerade drüber gekuppelt, wo ich hinter dir gestanden bin. Ey, Mann, du Katze, hau ab jetzt. Wow. Hey, dreh dich doch um! Nein, nicht in die Richtung, da runter! Nein, Bruno! Hör auf, lass mich leben! Hab ein paar mehr, Oh, ich komme noch nicht schon. Schrotflinte. Weg! Stirb! Ja, jetzt Und kommt dann der kommt andere der von andere. hinten. Ja, und killt mich. Und klaut mich Kill. Ja, da hab ich den Kopf geschossen, noch, Timo, aber du bist gar nicht gestorben. Hure komisch. Gibt's doch nicht. Ah, endlich Also, mal ob ich können dich nie etwas auf YouTube absahnen. supportet habe, ich habe all deine Videos gesehen. Hey, ich weiss, denke ich, tu nur blöd, alles gut. Das ist ein geiler Sieg. Tim! Ich seh dich! Nein! Wie geil Ja, das ist! Wie geil das jetzt war. Die Halfpumpe noch aktivieren. Nee. Die Map ist Ah, der scheiße, ich hab nur Pistole. Ja, die Map finde ich wirklich auch nicht so lässig. Muss ich Schieder andere Map, Mann. Mhm. Mein Gott, ey. Ja, und dann kommen sie von hinten. Ja! Ja, die ist schon vorher. Zu zweit kommen sie von hinten. Geil. Ich höre das Auto. sagen. Ich habe auch das Auto gehört. Ah, du siehst! Immer nehmen sie mich von hinten. Obwohl du deine Tage hast, hä? Oha. Ja. Vielleicht geht weg dem. Weißt du, ein richtiger Seemann sticht eben auch unsere Route nicht. Ja. Ah, klar. Nice, weg. Tom hat einen Lauf, hä? Ich bin da gerade voll on fire, ja. Fragt sich Ja, nur noch, wie der- lang. Hier bin ich so gar nicht on fire, Mann. Ja, nicht. What? Wie hast du mich jetzt gesprengt? Da ist gar Ja, keine Explosion gewesen. Ich habe überall Haftbomben gelegt. Darum bist du gestorben. Ja, aber bei mir ist nichts explodiert. Komm, komm da mal, komm zu mir. Schmeißt dir eine Überraschung auf dich. Wow, shit. Ich hab dich auch noch geholt. Nein, es war ich gewesen. Wow! Jetzt haben wir irgendjemand Granaten angeschmissen. Ja, moin. Ich geh. Die sind gerade vorbei. Das ist so gut. Was du? Wow, das war der letzte Schuss gewesen im Lauf, Mann. Was? Du Und tschüss, Lokita, du. Mit dem Ellbogen habe ich die umgebracht. Wo zur Hölle? Zuerst mal in die Luftboxen, mach ich immer gern. Hey, der scheiß Busch. Ah, jetzt habe ich mich Endlich. Ah, shit, ich hab doch gewusst, da unten ist einer, Mann. Mein Gott. Hure krüppelige Villa, die da gebaut wurde, ist, Mann. Gell, immer wieder im Garten, da die kleinen Huren Schwellen, wo du musst gumpen, die sind 10 cm, du musst gumpen, damit du rüberkommst. Holy shit. Irgendwie bin ich gäng weg Ey, von was Action. ist dran schon? Wie viel mag der Sieg ausheben, Mann? Boah. Hure knapp gsi, ey. Ja, Testosteron fressen, drum. Ah. Noch denkt irgendwie, für das, dass ich dir so in den Grind ballere, stirbst du aber gar nicht. Habe ich wenigstens einen mit der Granate gebraucht? Ja, also ich nicht. Ah, Mann. Schuss in den Ja, Ofen hure gsi, ja. viele Granaten braucht sie nie, Mann. Ich finde die ein bisschen teuer. Oh, ich hab kein Leben mehr. Oh, scheiße, falsche Deckung. Hey, falsch anvisiert! Ich glaub das nicht. Wow. Alter. Hab noch Schrotmunition gehabt, ich muss loswerden. Oh. Yes. Ja, die Map ist für Arsch. Nein, gut, ich hab fast kein Leben gehabt, also von dem her. Crazy Nein, ich bin Boys, jetzt dafür alle. auch fast down. No, von hinten, Mann. Kann man eigentlich... Ah, man kann Panzerung anlegen. Schön zu wissen. Kann man. Ah. Kann man echt Mach ich mehr wieder nur nie, aber das anbieten. mache ich ja bei Missionen irgendwie nie. Auch. Ja, moin! Wo beiden Yes. Seiten! So geil, ey. Nee. So gut, Mann. Du kannst die Granate gerade wieder fressen, Kollege! Fast! Da ist etwas hinter mir. Nein, Lokito, nein! Nee! Von Hand. Ja, die kann fast. Wow, shit, ich muss nachladen! Wow! Nein, ich muss nicht nachladen! Boah. Ich hab keine Munition im Lauf gehabt. Hier, schau in meinen Stream. Ja, genau gesehen, wie du auf mich geschossen hast, Mann. Du Sack, ey. Wow. Wow! Wow! Der sind hockt einfach da. Kann man nicht rollen, wenn er nachladet? Mama, also wenn er. Mama, das geht schon, aber. Eigentlich schon. Oh, Scheiße, voll in die Arme gelaufen bin ich. Ey. Aber du hast wahrscheinlich keine Munition gehabt gerade. Eben, er war am Nachladen gewesen. Ich wollte rollen und er hat einfach nichts gemacht, einfach sehr ruhig weiter rumgestanden dort. Oha, Mann. Ich hab wahrscheinlich keine Lust gehabt. Auszeichnung bekommen bei Los Pistolero. Ey, unglaublich, was soll der Scheiß, Mann? Jetzt wird rasiert. Muss da mal ein bisschen Punkte aufholen. Killserie des Todes. Na, du Siech, Mann. Oh, da fliegen wieder Granaten, der Zeug. Der Bruno Jetzt gehe ich einfach nur noch nie. auf Timo, ey. Wie immer. Ist mir Bruno scheißegal. versteckt sich auf dem Dach. Nein, Ja, wie immer. ich bin nicht auf dem Dach. Ja, schön gewesen, Simon. Sehr gut. Wichser Simon, ey. Ich gehe nur noch auf Simon. Er hat meine Killserie beendet. Das ist eine Bin ich denn Frechheit. da gespawnt? Bin ich noch nie gewesen. Ja, ist der Bruno. Hä, wo bin ich da gespawnt? Also jetzt weiß ich schon, wo ich bin, aber vorher habe ich es voll nicht gecheckt. Ja, moin. Ha! Ew. Wow, shit! Merci. Simi, du Bastard! So kannst du die Granaten wieder zurückhaben, Mann. So zieh. Nimmt er mich einfach, Mann. Nein! Ey, keine anständige Waffe. Ja! Ja, moin. Du bist mein letzter Kill gewesen, Mann! Nice! Ja, jemand mit einer Granate geholt, aber ich weiß nicht wer. Ja, mehr. Einfach Granate umgeschossen. Ich würde sagen, andere Map. Ja. Die Map nervt mich. Ah. So. Schon wieder ein Aargauer gewonnen. Ja. Gut, dann wird es ein Team Deathmatch als nächstes. So, da habe ich 17. 10. 3 Berner gegen 2 Aargauer. Ich bin am meisten gestorben, schön. Ja, die beste KDA. Wow, das Labyrinth, Mann. Nein! Oh Mann, Ja. das wird Ja. lustig doch. Labyrinth. Flexu, ja, 1310 Kanalpunkte. Ja, 1310 Punkte. Also was Kanalpunkte? Ja, 500 Grad. Geile Sieg, Mann. So, Team Deathmatch, normal. Wenn's geht, ohne abgesägte Schrotflinte. Die kann ich nicht verstellen. Best und Das aufnehmbar. ist auch ein Neuanfang. Nein, das ist einfach gäng pro Map ist eine vorgegeben. Und dann kannst du entweder einstellen, ob du nur die willst oder noch solche dazu, die du aufsammelst. Ah, okay. Aber das ist auch, weil es im Labyrinth drinnen macht die am meisten Sinn, habe ich das Gefühl. Alter, weißt du, da klopfst, wenn du um die Ecke kommst. Ja, komm, go. So wie vorhin, Timo, hä, du schießt mich ab, ich schiesse dich ab, rechtzeitig. Bum, bum. Ja. Ja, und dann noch mit dem Dom das Gleiche. So wie der Dome Die läuft ersten mir zwei echt die Arme. Ich hab gemeint, du fängst mich auf, Mann, aber hast mich einfach am Boden fallen lassen, ey. So. Schaut aber auch noch dazu. Ich schaue noch zu. Das ist doch schön. So, let's go. Nein, Mann. Wir treffen uns im Labyrinth, Jungs. Alter, ist das creepy. Vor allem, wenn wir jetzt noch alle schleichen, weißt What the hell? Und tschüss. Oh shit, das ist ein bisschen hoch! Oh. Yes! Hast mich erschrocken, du! du? Ja, Hure verklopft jetzt gerade. Also, ich bin nicht mehr drin. Ich bin Ja, aus dann dem komm Labyrinth. Ich komme gerade. Ausser ich kann von hier auf dem Dach. Nein, es geht nicht. Mein Gott, was ist das für ein... Ich bin da schon mal in eine Sackgasse reingelaufen. Du Bastard. What? Oh mein Gott, verdammt, Mann! Hey, das kann's doch nicht sein, Mann! Immer das Gleiche mit dieser verdammten Drecksflinte, ey. Kann mal jemand Simi seine Ausraster von heute zusammenschneiden, bitte? Bitte, Simi. Da muss ich nicht, sorry. Ja, aber sag, ich raste eigentlich nie, ich raste nie aus eigentlich. So. Nein, gar nicht, Simi. Nie. Ja, komm. 2 Sekunden vorher, du verdammter Bastard! Ich bin die Ruhe in Person, Mann. Genau. Ist mir aber etwas ganz Neues, hey. Ja, die noch gesehen, aber zu spät. Hey, hey, du verdammte! Weißt du, er hockt hinten in seiner Drecksecke! So ein Camper! Ey, ich gehe nur noch auf den Team, Was, ist mir Camper? Ich bewege mich die scheissegal. ganze Zeit. Ja, innerhalb von zwei, im Radius von 2 Metern bist du am Bewegen, Mann. Jetzt gehe ich nur noch auf den Nein, Team, nein. jetzt ist mir scheißegal, Mann. Wer schießt auf mich? Der soll aufhören, Mann. Ich habe ein anderes Ziel gerade. Oh, irgendwo schießt einer auf mich. Ja, der Bruno wieder von draussen, willst du mich verarschen? Er ist auf dem Dach. Ja, ich sehe ihn. So ein Sack. Yes! Okay. Yes! Ich hab dich nicht anvisiert. Ha, das hat sich jetzt gut angefühlt. Ich hab neben dir durch in den Busch geschossen. Und Bruno! Boah, shit, ich hab voll neben durchgeschossen. Was? So, wo ist das Labyrinth? Labyrinth. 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 Ja, jetzt habe ich Witz, wo ist das hure Ding? Ich bin draussen auf Fingersnamen. Ah, da hinten. Du stehst sicher schon drin. Wow! Nein. Ah, du siehst! Ich bin gerade in die Decke gegangen! Yes! Voll den Knebel an den Ring gehauen, Mann. Oh, schön. Da hätten wir Ja, sollen von einstellen. hinten wieder, die Sau! Da hätten wir sollen einstellen, nur Ego-Perspektive, da wäre noch witzig gewesen. Ja, wer schießt von da, wo auf dem Dach? Ja, der Lokito sicher. Ja, Hey, kommt ins genau. Labyrinth, Jungs. Kommt ins Labyrinth. Also, ich komme runter, ich komme runter, ich komme runter. Ja, einfach den Bruno schnell wollen. Nein, what? Hä? Hey, Simi, ich bin vor die hergerollt. Hey, na, Hey, na! da, zwei hintereinander, zwei hintereinander. Der Sack. Ich sehe, der Thomas hat gleich hinten nachher gesehen, wie er stirbt und wird auch von ihm gekillt. Ich hab gerade Siri angelassen, weil ich so laut Simi gerufen habe. Hier ist wirklich wichtig, die Position nicht zu verraten. Wow! Scheiße. Ja, sicher. Ich schieße dir zweimal mit der Schrotflinte in den Ring und du stirbst nicht. Machen wir da ein bisschen eine andere Taktik, Mann. Ich tu da ein bisschen Granaten Ja, ich sprayen. Messer aufgesammelt, ja, merci. Ah, ich hab ihn verwünscht. Ja. So gut. Da macht einer das Gleiche wie ich. Ein bisschen. Hat es irgendeinen gebraucht? Wahrscheinlich nicht. Nein. Oh shit. Ah, ich hab keine Waffe. Hallo Simi! Hä? Ich komme nicht mehr in das Ding, in das hure Labyrinth rein. Das ist schon wieder Granaten. Merci, Donna. Schon gut. Das sind ich. Du seid ihr wirklich im Labyrinth, Yes. Jungs? Verdammt! Ja, Ich bin im Labyrinth. Ich finde niemand. Ich bin auch am Labyrinth jetzt gewesen. Nein, Gott verdammt, verdammt! Hey, Ja, ich die schwör, sagst du auch, ich der bin hat dich noch auf fast neben 180. durchgeschossen. Ich habe 3 Tage wieder nicht mehr GTA spielen, weil es mich einfach permanent wieder aufregt. Dann. Oha, hey. Oha. Hey, nee. Alter Mann, die Wege, Mann. Schritte! Jetzt hockt er wieder. Ja! Nein! Ich hätte die Luft abgeschossen! Wow! Nein, der Lokita hat mit Luft gejagt. Ja, aber ich habe in der Luft oben habe ich die noch einmal abgeschossen und die hat einfach, du hast einfach so einen Schrauber gedreht. Shit, Mann. Oh mein Hure Gott, gut. hat hure geil ausgesehen im Fall. So gut. Ich bin dann noch auf der Wange oben gelandet irgendwie. Ich hab genau gewusst, draussen ist wieder einer. Hey, nee. Aber im ganze Labyrinth Zeit musst du einfach mit der Schrotflinte kämpfen, Mann. Anders Das ist geht's aber nicht. geil. Wenn man das so langsam da durchschleicht, dann plötzlich kommt einer um die Ecke. Hey, nicht schon wieder. Hey, komm. So gut. Das Problem ist, so machst du keine Kills. Das Problem ist, die ganze Zeit schießt mich der Ja, Donna moin. ab. Hey, schau, immer wenn einer da kommt, What? habe ich nicht die Waffe in der Hand, die ich eigentlich will. Das ist ja Ja, gleich. ich Bist du jetzt irgendwie unter mir durchgeschlüpft, oder wie ist jetzt das gegangen? Ja. The hell? Ist halt immer noch online. Ja, Alex, kannst du auch Ist das die Ernst? Lokito, ich hab dich gesehen. Ja. Egal. Triffst mich eh nicht. Bruno ist sicher wieder irgendwo am Cheat oben Du drauf. hast irgendwo, ja, über mir ist eine Granate gerade explodiert. Schade. Simon steht einfach da rum. Jetzt schon wieder. Ihr wollt eigentlich immer mit dem Messer rumsäckeln, sobald sich jemand von euch mir nähert, habe ich auch wieder eine Schrotflinte in der Hand. Was? Bruno. Warum kann ich nicht boxen und die können boxen? Hure Cheaters da. Da habe ich irgendwie Munition aufgelesen, wo einem Okay, das geschossen steht jetzt gerade ab. Irgendwo hier muss es sein. Nein! Oh mein Gott, ey, ich hab viermal auf dich geschossen und ich hab's nicht geschafft, dich umzubringen und eine scheiß Granate killt mich. Hey, das, was für ein Glück. Alter. Das finde ich auch nicht so eine geile Map, muss ich sagen, Mann. Ah, ich feiere es noch recht. Das ist schon noch witzig. Hey, da kommt einer! Wow. Nein! Irgendwie Das ist bin ich einfach nie nicht bei möglich. euch. Oh Wie mein ist das Gott. möglich, dass er mich immer umbringt? Jetzt leid. Ja! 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 Yes! Yes! Ich hab gedacht, ich mache eine Rolle von der weg. Aber ist nichts gewesen. Ah, okay. Wow, da sind wir schon da oben! Steht er einfach dort oben, so ein Cheater, weißt du? Hallo? Alter, ich bin erst noch und bin nicht mehr parat. Nein! Nein! Einfach nicht! Ah, Scheiße. Du bist zu wenig weiter weg gestanden, ich hätte dich ausschlagen, aber da ist mir schon ein Schuss abgegangen da. Hey, Bruno. Ey, so Ja, ein Sack! So Ich ein bin im Sack! Labyrinth! Er steht Weiss nicht, einfach, was ihr habt. er steht einfach in der Deckung dort und ballert aus der Deckung raus. Ja, hinter mir. Moin. So gut! Okay, ich finde die Map auch scheiße. Gell? Sag ich ja. So gut. Wow! Shit, bin ich Stirb verschrocken. endlich. Ey, du hast mich etwa 18 Mal gekillt, Tommy. Ich schwöre, du kommst immer oft zu mir her. Nachher lassen. Wow, ich hab mich verlaufen Timo. irgendwie. Also, wo durch? What? Hast du dich verlaufen? Ja, für eine Bruno. Sekunde habe ich nicht gewusst, wo ich muss durchfahren. Und dann bist plötzlich du da gestanden. Ja, komm! Hey, ich schiess dir voll in den Ring. Schau in meinem Stream, ich schiess dir voll in den Ring. Was ist das für ein Scheiß? Ich weiß auch nicht, ich bin einfach im Ding drin. Das geht's doch nicht. Jetzt habe ich keinen Bock mehr. Ui, merci. Ja, Das ist so klar gewesen. Es trifft niemand außer mich. ja, so gut. Nein, ah, Hallo, ficken, geht Alter, ey. Alter. Bruno, du bist schon ein Cheater, ich schwöre. Ich mache nichts, ich mache genau das Gleiche wie dir. Er schießt da Granaten. Ich bin mal dort, wenn ich komme, tut mir leid, aber wenn es mal an einem Wochenende etwas ist, Hey. ah ja, super, kein Ding. Yes! Wow, jetzt hast du Glück gehabt. Hey, ich hab 250 $ aufgelesen. Nice! Oh, von irgendwo wurde geschossen. Ah! Oh, ich hab einen 50! Hey, Nice! Schon wieder der Tommy. Oh, da kommt wieder einer vor der Seite. Ja, moin. Hä? Simi, ist es dein Ernst? Hast du jetzt mich nicht gesehen? Doch, aber ich wollte dich nicht abfetzen. Ah, geile Sicht. Du Wichser! Hallo, Simi! Scheiße. Ich sehe ihn von schön auf mich zukommen. So geil! Hure Labyrinth ist so scheiße, Mann. Ja, Da ist er wieder, schau, siehst Ich finde es auch nicht so gut. Ah, okay. du? Warum bin ich jetzt nicht wieder im Labyrinth drin? Ja. Gelandet. So gut, ey. Ich lese die ganze Zeit Tommy 95. Das ist eben, dass du den Namen kannst merken. Von irgendwo schießt einer auf mich. Lass es doch einfach sein. Nein! Nein. Lass mich! Lass mich da in Ruhe. Tomme, lass mich in Ruhe hier. Oh, da kommt einer. Oh, da kommt einer. Da kommt einer. Da kommt einer. Da kommt schon wieder einer. Oh, ich muss weg, ich muss hier weg. Scheiße. Heilung, yes. Gottverdammt. Tschüss. Alter, da sind schon hure viele gestorben, Mann. Da ist einfach ein hure Blutbad, Mann. Batz! What the hell? What? Wie ist das möglich gewesen jetzt? Wie ist das Hat er jetzt möglich gerade wieder gewesen? zwei Kills gemacht? Ja, den Rücken hat er sogar zu mir gedreht gehabt und hat mich auch abgeschossen. Jetzt einfach umgedreht, einen Schuss, ich bin weg gewesen. Ja! Wow, jetzt hast du mich. Warum bin ich wieder draußen? Hey, Simi, ohne Scheiß, ich hab gedacht, wieso kann ich da nicht weiterlaufen? Dafür bin ich die ganze Zeit in die reingelaufen. Ich hab's einfach nicht gecheckt. Ja, moin. Ja, klar. Oh nein, oh mein Gott, oh shit. Das war verdammt knapp gewesen. Das war verdammt knapp gewesen. Hure knapp gewesen, du. Es Warum hat- lande ich immer draussen? Es hat die einfach nicht anvisiert gehabt. Hey, nein. Ich drehe durch jetzt. Boah. Ey, das gibt's nicht! Das gibt's nicht! Warum? Da sind wir Hey. cheatet! Definitiv! Dark cheaten! Ja, hast du gesehen, wer am Gewinnen ist, oder? Ja. Hey, nein. Aber du hast mich Dark angeschossen, ich bin fast cheaten. gestorben. Hey, nein. Aber seid ihr noch im Labyrinth die ganze Zeit? Ja, ich bin im Labyrinth. Im Labyrinth. Das Komische ist aber, der Timo Ja, gesehen, so selten. Ja, die habe ich schon lange nicht mehr gesehen. Nein! Das gibt's nicht! Das sind wir cheated. Wow, So, jetzt, da bin ich. Komm, haben wir's davon, wann laufen wir da her? Aargau cheaten. Definitiv. Was echt? Wow, ich kann nicht schießen. Warum kann ich nicht schießen? Hey. Verarsch mich doch! Nein! Verarsch mich doch! Nein! Ich kann Ich nicht habe schon die schießen. ganze Zeit geschossen. Ich habe schon die ganze Zeit geschossen. Zuerst auf den Bruno und dann auf dich. Wow! Ja, endlich verdient. Unverdient. Verdient. Nein, ganz klar verdient. Ei, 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 ei. Zuerst muss ich irgendwie 20 Mal schlagen und dann schlägst du mich um. Ah, jetzt Hallo ist er Simi. gegangen. Hey, Lokito. Hey, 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 hey. Hey, lass mich sein, deine Leiche ist gerade so auf mich gefallen. Das Weird ist einfach, wenn du so siehst auf der Map, dass einer ein Gang neben dir ist. Ja, Kannst du voll. nichts machen. So wie der, der mich... Da kommt ich einfach Ah, verdammt. von Hang abschlagen, das Sack. Hä, wo sind wir, Ich glaub, Mann? es wär, die Map wäre mal lustig mit Messer. Ja, ich glaub, das geht eben nicht. Ich wollte die ganze Zeit mit dem Messer durchsäckeln, sobald sich einer Boah, er hat nähert, ein Leben aufgesammelt, das Ja. sehe ich. nimmt er einfach wieder die Schrotflinte in die Hand. Ja. Hey, nein. Ich werde die ganze Zeit wieder aus dem Labyrinth geführt, irgendwie, gefühlt. Wow! So gut! Wow! Nein! Ah, geht's doch nicht, Mann! Doch! Wow, was? What? Doch! Wir machen hier ein Häufchen, jetzt fehlt nur noch der Lokito. Alle drei. Was, ey? Die cheatet, Ja. die cheatet, Mann. Scheiße. Ah, Moja, ja, gewonnen. Geil. Ja, Ich immer. habe den Bruno noch schnell umgebracht. Ziel nicht erfüllt, überfahren und erledigt kein Spiel. Ja, da habe ich auch gehabt. So unlogisch. Also ich habe Wieder mehrere andere Sachen Map. abgeschlossen. Ah. Da, wie viel Mal bin ich gestorben? Tode, 22 Mal, ja. 16 Tote, 20 17. Kills. Okay, das ist gut. So, ich tu Von mal denen meinen Stream 22 beenden noch. Ja, Ja, es ich ist glaub, eh ich niemand mehr drin. Ja, machen wir noch eine.